Abschnitt 1 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org. Gelesen von Sonja Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Unverfrorenes Volk Schnee liegt in dem Garten, Eis hängt an den Dächern. Gegen Mittag gewinnt die Sonne Macht, sie zermürbt die Eiszapfen an den Dachrinnen, taut den Schnee zusammen und macht hier und da den schwarzen Erdboden frei. In der Mitte des Gartens, wo die Sonnenstrahlen am stärksten hinfallen, steigt ein silberner Punkt auf, tanzt hin und her, blitzt auf und ab. Ein zweiter, dritter, vierter folgt ihm und immer mehr erscheinen, bis über der Buchsbaum-Einfassung, die steif und dunkel von dem weichen, hellen Schnee absticht, ein Wirbel von blitzenden Silberpunkten flimmert. Kopfschüttelnd zieht sich der Besitzer des Gartens, der das Vogelfutterhaus mit frischem Mischsamen versehen wollte, das Geflirr an. Er will seinen Augen nicht trauen, denn er erkennt, dass die blitzenden Punkte Mücken sind, richtige Mücken von der Größe der Stechmücken, die ihn im Sommer oft peinigten. Er nimmt an, dass es sich um eine jene Ausnahmeerscheinungen handele, an denen die Natur so reich ist, um einen durch besondere örtliche Verhältnisse entstandenen Vorgang. Denkt vielleicht, dass, weil es Waschtag ist, es in der Waschküche überwinternde Mücken sind, die durch die Glut des Herdes aus ihrer Erstarrung erweckt sind. Er zieht sie in Vergleich zu den beiden Schmetterlingen, dem Pfauenauge und dem kleinen Fuchs, die gestern beim Reinmachen der geschlossenen Veranda von dem Mädchen gefunden und als bedeutende Naturwunder in das Wohnzimmer gebracht wurden, wo sie bald aus dem Schlafe erwachten und lustig gegen die Fensterscheiben flatterten. Als er aber gleich nach dem Mittagessen vor das Tor hinausgeht, wo die Spatzen von allen Dächern zwitschern und in allen Bäumen die Meisen pfeifen, da sieht er überall an geschützten, sonnigen Stellen zwischen den Hecken kleinere und größere Schwärme von Mücken, die in säulenähnlicher Anordnung auf- und abgaukeln und in ihm das Gefühl erwecken, dass der Frühling schon vor der Tür stehe und dass bald die Schneeglöckchen im Garten ihre weißen, grün gezierten Glöckchen entfalten werden. Und da er kein Kohlenhändler oder Kirschner oder Festsaalbesitzer ist, ihm also keine geschäftlichen Interessen den Wunsch nahelegen, der Winter möge recht lange dauern, so freut er sich der Frühlingszeichen, als welche ihm die Mücken erscheinen, wenn er auch im Bogen um sie herum geht. Letzteres hatte er nicht nötig, denn die Mücken, die im Winter spielen, stechen nicht. Es sind aber auch keine Frühlingszeichen, es sind echte Wintertiere, die nur in der rauen Jahreszeit zu finden sind und die, wenn das übliche summende und brummende Volk erwacht, matt und müde in das faule Laub fallen und sterben. Es ist die Tanz- oder Wintermücke, deren Made aus den im Spätwinter und vorfrühling gelegten Eiern im Herbst auskriecht, im faulen Laube und in Pilzen lebt und nach kurzer Puppenruhe erst im Spätherbste als fertiges Tier erscheint. Es ist der einzige deutsche Zweiflügler, der ein reines Wintertier ist, wie denn die meisten unserer Kerbtiere ausgesprochene Sommertiere sind, die den Winter über als Ei, Larve oder Puppe überdauern, wenn auch viele von ihnen, wie eine Menge Käfer, Schmetterlinge, Bienen, Wespen und Fliegen, als fertige Tiere den Winter im Todesschlafe verbringen und nur, wenn ganz besondere Umstände, so anhaltend warme Witterung, eintreten, aus der Erstarrung erwachen und sich zeigen, um dann als große Seltenheiten angestaunt und als Frühlingsboten begrüßt und in Zeitungen als erster Maikäfer oder erster Schmetterling zugesandt zu werden. Gegenstücke zu den Wintermücken bieten die Schmetterlinge, in den zum Teil den Obstbäumen sehr gefährlichen Frostspannern, meist kleinen und zarten, unauffällig gefärbten, aber äußerst fein gezeichneten Nachtfaltern, deren Weibchen statt der Flügel nur Stummel besitzen. Alle zu dieser Gruppe gehörigen Arten erscheinen erst vom Spätherbst an, doch nicht gerade in der Mitte des Winters, vielmehr tritt um diese Zeit eine Pause ein. Einige Arten sind Spätherbst- und Frühwintertiere, von denen jede Art an eine bestimmte Zeit gebunden ist. Im Vor- und Nachwinter sieht man diese Falter tagsüber an den Stämmen im Walde sitzen oder auf den Wegen liegen. Mit Eintritt der Dämmerung werden sie munter und flattern in regellosen Fluge von Baum zu Baum, um die Plumpen, mehr einem Käfer als einem Schmetterling-ähnlichen Weibchen zu suchen, gegen die sich der Obstbaumbesitzer durch mit Raupenleim getränkte Pappekragen oder Sackleinwand zu schützen. Die er mit der offenen Seite nach dem Boden hin um die Stämme unterhalb der Krone bindet. Obwohl die Frostspanner Jahr für Jahr in ziemlich großer Anzahl auftreten, so erscheinen sie in einzelnen Jahren massenhaft, und besonders an etwas nebligen Winterabenden macht es sich ganz gespenstig, wenn der kahle Wald von ihnen durchschwirrt wird. An jedem Stamme, an dem ein Weibchen sitzt, tummeln sich oft mehr als ein halbes Hundert Männchen, und am anderen Morgen liegen die toten Falter überall auf den Wegen oder schwimmen auf den Gräbern, den Meisen, Spechten, Spitz- und Waldmäusen ein willkommener Fraß. Außer den Wintermücken und den Frostspannern gibt es aber noch einige Kerbtiere, die ausschließlich im Winter vorkommen. So die Gletschergäste, drei bis vier Millimeter lange, dunkelmetallgrüne, flügellose, behändet Tierchen, die an schattigen Stellen der Bergwälder zwischen dem Moose umherhüpfen. Ihre Gestalt und ihr Benehmen ähnelt dem der Gallwespen, doch sind sie mit diesen keineswegs verwandt, sondern gehören zu den Wasserjungfern und Eintagsfliegen. Zu der niedrigsten Insektengruppe gehören zwei andere Wintertiere unter den Insekten, nämlich zu den Springschwänzen, jenen bekannten winzigen schmalen Tierchen, die gern auf und unter Blumentöpfen leben und die imstande sind, sich mit einer am Ende des Hinterleibes befindlichen, am Bauche anliegenden Sprunggabel weit fortzuschnellen. Eine Vorrichtung, die an die Spielwerke erinnert, die sich Kinder auf dem Lande mit Zwirn, Wachs und einem Streichholzer aus dem Gabelbeine der Hühner herzustellen pflegen. Das eine ist der Schneefloh, ein grau-gelbes, schwarzgesprenkeltes, zwei Millimeter großes Wesen, das sich in unseren Wäldern auf schmelzendem Schnee findet, auf dem es allerlei winzige Algensporen abweidet und munter hin- und herhüpft. Sein nahe Verwandter, der Gletscherfloh, der auch nicht größer, aber schwarz und lang behaart ist, lebt auf höheren Gebirgen, besonders in den Alpen, kommt aber auch schon im Riesengebirge vor. Dort ist er nur im Winter zu finden, während er in den Gletscherbezirken auch im Sommer lebt. Auch unter den deutschen Landschnecken finden sich zwei Gruppen, die Glasschnecken, die man nur vom Herbst bis zum Frühling findet. Es sind kleine Tiere mit sehr dünnen, glashellen Gehäusen, die bei der einen Gruppe, den Dau de Bardien, so klein sind, dass sie kaum ein Drittel des Leibes bedecken. Auch hier zeigt es sich wieder, dass die alpinen Formen im Sommer vorkommen, während man die Arten der Ebene und der Mittelgebirge erst im Spätherbst antrifft, während sie den Sommer als Ei tief im feuchten, kühlen Laube oder unter nassem Steingeröll in schattigen Schluchten und Mulden überdauern. Alle zu diesen beiden Gruppen gehörigen Arten sind einjährige Tiere und von räuberischer Natur, die von anderen kleinen Schnecken leben, deren Gehäuse sie mit ihrer mit vielen scharfen Kalkzähnen besetzten Zunge durchfeilen. So winzig und unscheinbar diese Schneckchen, so wie der Schneefloh und der Gletschergast auch sind, so sind sie für den Naturforscher doch viel belangreicher als manches große, auffallend gefärbte Wesen. Einmal deswegen, weil sie, obwohl kaum mit hervortretenden Schutzvorrichtungen versehen, imstande sind, bei hohen Kältegraden ein bewusstes Leben zu führen. Versuche, die man mit dem Gletscherfloh anstellte, ergaben, dass er eine Temperatur von 10 Grad Kälte, der man ihn in eingefrorenem Zustand aussetzte, ohne Schaden überwand. So dann sind diese Tierchen, wie die großen Gesteinsblöcke der norddeutschen Tiefebene, mit Sicherheit wohl als Überbleibsel aus jener Zeit aufzufassen, in der Norddeutschland Zehntausende von Jahren ein arktisches Klima hatte und in Eis und Schnee lag. Damals weideten an den Rändern der Gletscher Moschusochse und Rehen, Schneefuchs und Vielfraß stellten dem Lemminge nach, der Jagdfalke und die Schneeäule hausten dort, zwergige Birken und kriechende Weiden bedeckten das Geröll der Gletscherhalden. Sie alle verschwanden, als das Eis abschmolz und blieben nur noch im hohen Norden erhalten oder gingen, wie das Mammut, völlig unter. Einige Kerbtiere und wenige Schnecken allein blieben erhalten aus jener Zeit, in der der Mensch, mit Steingerät bewaffnet, in unserer Heimat dasselbe Leben führte, wie heute noch der Eskimo und der Grönländer. Aus toten Dingen, Gletscherschrammen an Stein geschieben, Knochen und Steinwaffen funden im Boden und Seeschlamm, denkt sich der Forscher ein Bild jener Zeiten zusammen, deren einzige lebende Zeugen, von einigen Pflanzen abgesehen, winzige Kerbtiere und zwerghafte Schnecken sind, die im Winter ihr seltsames Leben führen, das unverfrorene Volk. Ende von Abschnitt 1 Abschnitt 2 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Christoph Stangenberg Da draußen vor dem Tore Von Hermann Löns In der Aue Die Aue ist nicht mehr der große Landsee, ist nicht mehr eine einzige weite Wasserfläche, die sie den Winter überwahr. Ihre Wasser sind gefallen, die Ufer von zähem Schlick bedeckt, werden immer höher und höher, das Wiesengelände verbreitert sich mit jedem Tage, die grünen Inseln vergrößern sich, fließen zusammen, drängen das Wasser immer mehr zurück, teilen es, lösen es in einzelne Teiche auf, und je dicker die Knospen schwellen, je lauter die Vögel singen, um so schwächer wird die Herrschaft des Wassers, bis schließlich nur noch einige aus dem jungen Grase hervorschimmernde Lachen verraten, daß die große weite Aue vor kurzem ein weiter See war. Mehr als je suchen darum jetzt die Leute sie auf, sich an dem Geglitzer des Wassers erfreund, an dem Klatschen der Wellen, den herben Geruch einatmend, der von dem gekräuselten Wasserspiegel heranweht, die durch die Enge der Stadt ermüteten Augen stärkend an dem weiten Blick bis zu dem blauen Kamme der Berge und froh das bunte Leben betrachtend, das vor ihnen sich regt mit Knospe und Blüte, Stimme und Flug. Frühmorgens ist es am schönsten hier, dann fallen die Sonnenstrahlen auf die Wasserflächen und prallen als lange weiße Blitze zurück. Über der Ferne ist ein zarter Duft und die Nähe ist voller frisch erwachten Lebens. An den Gräben sprießen in strotzender Kraft gelbgrüne Schwertlilienblätter und dicke Tautropfen hängen an jeder Knospe. Rundumher klingen Lieder. In einer Woche haben die Vögel singen gelernt. Der Grünfink hat sein seidengrünes Hochzeitsröckchen angezogen und schnarrt sein einfaches Liebeslied herunter. Der Buchfink stolz auf seine rote Weste schlägt seine Weise bis zum Ende durch. Die Amsel hat schon bedeutende Fortschritte gemacht. Die Golddammer ist zwar noch nicht ganz sicher, kommt aber doch meist schon zu Ende. Die Lerchen in den Lüften aber singen, als wären sie den ganzen Winter über nicht aus der Übung gekommen. Und die Stare auf den Pappeln pfeifen in allen sieben Tonarten. In alle diese kleinen Lieder klingt ein lauter, fremder Ruf. Ein Ruf, der gar nicht die Herr gehört, der den Menschen an einen gelben, muschelbesäten Strand und an den strengen Geruch des Meerwassers erinnert. Er kommt von einem großen, weißen, schmalflügeligen Vogel, der in der Sonne wie Silber blitzend über den Park hinweg klastet. Schwarz ist ein Kopf, schwarz sind die fittig Spitzen, schlank ist der schneeweiße Leib. Eine Möwe ist es, die zur Heimat will, zu den Felsbuchten Norwegens oder den Eisklippen Spitzbergens. Den Winter hat sie an der blauen Flut der Adria verlebt, jetzt zieht es sie heim. Aber nach dem Flug über Berg und Tal, Feld und Wald locken sie die Wellen der Aue. Einen gellenden Jauchzer stößt sie aus, der hinter ihr zehnmal beantwortet wird. Sie senkt sich, schwebt dicht über dem Wasser hin, fällt darauf ein, und zehn ihrer Gefährten folgen ihr. Ganz erstaunt recken die grünschimmernden Stare, die an den Böschungen watschelnd der Würmerjagd oblagen, die Hälse und die drei stahlblanken Krähen, die von ihrer Warte der alten Ulme Umschau hielten, sind entrüstet über die weißen Eindringlinge. Mit ärgerlichem Gequarre hassen sie auf die Möwen, und die fliegen auf, schreien, lachen und schweben hin und her über das Wasser, bis die Schwarzkittel müde sind. Da lassen sich die Möwen auf den grünen Inseln nieder, zupfen ihr Gefieder zurecht, recken die langen, schwarz-weißen Schwingen und suchen nach allerlei Fraß einer Schnecke, einem toten Fischchen, einem lahmen Frosch, den die Wellen anspülten, bis die Krähen sie wieder fortjagen und sie ihnen das Feld räumen und nach dem Flusse hinstreichen. Dort ist das große Stelldichein der fremden Gäste. Alle fünfzig Schritt schreitet dort eine graue Krähe und überlegt, ob sie sich auf die Heimreise nach Russlands öden Heiden machen solle oder ob sie besser täte, hier zu bleiben. Die dunkelgraue Bachstelze, die an dem Graben entlang wippt, überlegt solches nicht. Sie macht hier einen Rasttag und dann wandert sie weiter, nach Ostfriesland, dann über das Meer nach Helgoland und von da aus über das schwarzqualmende London nach den Hochmooren Schottlands. Auch ihre grauröckige Base mit dem zartgelben Brusteinsatz denkt nicht daran, bei uns zu bleiben. Sie will Klippen sehen und strudelndes Wasser und Milliarden von Mücken. Nach Norwegens Bergwäldern zieht es sie hin. Die Krammetsvögel aber, die hastig auf der Wiese herumfahren und fortwährend scheu um sich spähen, wollen noch weiter, nach Lapplands und Finnlands Birkenwäldern, wo der Mensch nicht daran denkt, sie mit roten Bären hinter schwarzen Pferde Haarschlingen zu berücken. Und ähnlich denkt der bunte Bergfink, der mit seinen Genossen quäkend von dem Wäldchen herangestrichen kommt. Die Kiebitze aber, die zu vielen Hunderten den graugelben Schlick nach Würmern absuchen, die wollen nicht so weit. Einen Tag bleiben sie hier, dann teilen sie sich. Viele ziehen zur Heide, andere zum Wendland, wieder andere in den Hümmlingen und die Hauptmenge nach Ostfriesland. Die schmalen, schüchtern pfeifenden Pieper, die im gelben Grase herumschlüpfen, machen es gerade so, bis auf die zwei Rotbrüstigen ihrer Sippe, die sich abseits halten, wie alle Schweden. Die Kiebitze rufen ängstlich, fliegen hoch, eine schwarz-weiße, lange Wolke bildend, taumelnd hin und her und fallen weiter oben ein. Das große, dunkle Kreuz, das vom anderen Ufer herüberkam, erschreckte sie. Es ist aber nur der Gabelweih, der Froschfresser und Mäusefänger und so beruhigen sie sich schnell. Der segelt, je nach der Beleuchtung schwarz, braun oder goldrot aussehend, in schönem Fluge über die Wiesen, kreist über der Wasserfläche und veranlasst die Enten zu warnendem Gequark. In langer Reihe sitzen diese am feuchten Ufer, ölen sich das schimmernde Gefieder, suchen im Genist mit den gelben Schnäbeln, watscheln bedächtig zum Wasser, steigen hinein, klatschen heftig quakend mit den bunten Flügeln, kehren dann die Hinterseite nach oben und vertiefen sich gründlich, gründelnd in die Geheimnisse des Wassers. Bis ein alter Erpel warnend aufquarrt und klatschend über das Wasser läuft, da stiebt die ganze Gesellschaft empor, drängt sich zusammen, streicht geradeaus und steigt dann höher und höher. Ein Entenpaar aber vergaßt beim zärtlichen Geschnäbel die Flucht und schon ist das Unheil über ihnen. Der Wanderfeike stößt herab, ehe der Erpel den Weidenbusch gewinnt, stürzt mit seiner Beute zu Boden und die verwitwerte Inte streicht mit Angst Gekreisch ab. Im Weidenbusch sitzt der Zaunkönig und schimpft Mord und Brand über den Landfriedensbrecher. Auf einmal macht er ganz runde Augen und wird ganz starr. Denn vor ihm, auf dem eingerammten Pfahl, sitzt auch ein Zaunkönig, aber ein riesiger, fast so groß wie eine Amsel. Auch der hält den kurzen Schwanz hoch, auch der knickst und dienert genauso wie er selbst, auch der fliegt mit demselben schnurrenden Flügelschlager, auch der hutscht genauso wie ein echter Zaunkönig durch die Weidenbüsche. Nur ein bisschen dunkler ist er und eine weiße Weste hat er. Das ist eine Wasseramsel aus Norwegen, die den Winter bei Verwandten im Harz war. Bis jetzt hat es ihr dort gut gefallen, aber nun bekam sie Heimweh und sagte, sie müßte unbedingt fort. Und so ist sie weitergewandert, so schnell es ihre kurzen Flüge erlaubten, hält sich einen halben Tag hier auf und zieht dann weiter. Und so machen sie es alle, die Fremden, die auf der Aue einfallen, die Kranichel, die nur ein halbes Stündchen da bleiben, die Rohrdommel, die den Tag über in dem Weidendickicht schläft, die Leinfinken und Schneeammern, Haubentaucher und Säger, Strandläufer und Schnäpfen. Eines schönen Tages sind alle fort und an ihre Stelle treten die Pieper und gelben Bachstelzen, Goldammern und Grasmücken, Rohr, Sänger und Hänflinge und was sonst noch lebt und webt in der Aue. Ende von Abschnitt 2 Abschnitt 3 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org. Gelesen von Sonja Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Die Tage der Tausend Wunder Schon lange singt die Amsel im Garten, schon lange der Fink im Walde, das Schneeglöckchen fiel müde um, tot liegt der Krokus im jungen Grase. Was die Amsel sang und der Fink schlug, was das Schneeglöckchen und der Krokus blühten, was Hasel, Erle und Es bestäubten, was die Märzmotte tanzte und der Frosch murrte, vor Frühling war es, aber der Frühling nicht. Erst als das Lied der Singenrossel vom Eichenwipfel klang und über die ersten Grasspitzen im Walde der gelbe Falter taumelte, da zog der Frühling in das Land hinein, hüllte die Kornelkirsche in mattes Gold, hob jedes Zweiges braune Armseligkeit durch schimmernde Knospen und vollbrachte tagtäglich tausend schöne Wunder. Das ist schon lange her. Nicht mehr grüßen wir jedes grüne Blättchen mit frohen Augen, die Bkosen nicht mehr jedes schwellende Knöspchen mit freundlichem Lächeln. Es sind der Blätter zu viele und über genug der Knospen. Und da es überall singt und klingt, tanzt unser Herz nicht bei jedem Vogelliede wie an jenem Tage, da die erste Märztrossel sang, der erste gelbe Falter flog, des ersten Märzblümchens Blauaugen aus fahlem Laube sahen. Wir wurden der kleinen Wunder gewöhnt und sehnten das große Wunder herbei, das Wunder der allbegrünung des Waldes und wir zürnten dem Ostwind, der dem Frühling die Hände bannt. Er hat es gut gemeint, hat pfleglich gehandelt, dass er den Westwind wehrte und dem Regen und der Sonne die Kraft nahm. Das Menschenherz wird allzu schnell satt, danklos wendet es sich am Ziele ab, achtet das lange ersehnte Geschenk gering und dürstet nach der Wonne der Vorfreude. Eilig ist die Jugend, kurz ist der Frühling, was heute weich und frisch ist, ist morgen hart und staubig. Der Ostwind wusste, was er tat, als er den Vorfrühling festhielt und den Frühling warten hieß. Herrlich ist der Frühling und prächtig ist der Mai, aber so süß wie der Vorfrühling, so köstlich ist er nicht. Wonnig ist die goldene Maienwiese, aber so labt sie uns nicht wie die erste Blüte des braunen Waldbodens, wie das erste Blättchen am kahlen Zweig. Und tönt im Mai auch der ganze Wald, sinkt jeder Ast und klingt jeder Zweig, blüht jedes Blättchen und glüht jedes Eckchen. Das große Zauberwerk erhebt uns nicht so sehr wie die winzigen Wunder, aus denen es entstand. Jedes von ihnen genossen wir einzeln, kosteten es für sich aus. Wir sahen das Windröschen mit demütig gebogenem Halse sich durch das Falllaub stehlen, wartend und frierend, bis die Sonne ihm Mut zusprach und ihm das blasse Gesichtchen rötete. Wir sahen den gelben Falter fliegen, den ersten, und unser Herz machte einen Sprung, und bei jedem, den wir sahen, sprang es hoch in die Höhe. Der Graudrossellied entdeckten wir und trugen es heim als einen großen Schatz. Jeder Tag brachte neue Wunder, liebe Gaben. Im kalten Gewirre des Stangenholzes brannte eine grüne Flamme. Die Traubenkirsche schoss in das Laub und machte sich zum Mittelpunkt des ganzen Waldes. Wilde Eifersucht durchfuhr den Weißdorn. Unnahbar stand er da in grauer Frostigkeit. Nun aber platzten vor Grimm seine Knospen, neidisch grüne Blättchen, Kurlen aus ihnen hervor, und reckten und streckten sich um die Wette mit dem prallenden Grün des Traubenkirschenbusches. Das Winterlaub der Buchenjugenden, das Altlaub der Brombeerranken, die mit hartem Kupferglanz und schwerem Bronzeton weit und breit herrschten, merkten, dass ihre Tage gezählt sind, blassten ab, schrumpften ein, verdrängt von quellenden Knospen. Ihre Zeit ist um, ihr Herbst ist da, ihre Todesstunde ist gekommen. In das Vorjahrslaub fällt Blatt um Blatt und die Windröschen spreizen hastig ihre Blätter darüber. Und nun, aus Angst von der Rotbuche überflügelt zu werden, drängt die Weißbuche sich vor, betont jeden ihrer Zweige mit blitzendem Geschmeide, regt sich, rührt sich und hüllt sich in silbergrünes Gefunkel. Unwillig sieht es der Ebereschenbaum. Er schickt Befehle nach den entferntesten Wurzeln, treibt sie an, hetzt sie auf und eifrig saugen sie aus Mulm und Moos, Saft und Kraft und geben die Säfte dem Stamme und die Kräfte den Zweigen. Und ehe es sich die Hagebuche versieht, spreizt sich unter ihr von oben bis unten in blankes Silber gekleidet die Eberesche, funkelnd und gleißend im Sonnenlichte, stolz im Bewusstsein, der allerschönste Baum zu sein im ganzen Walde. Der Ahorn aber öffnet seine Truhen, nimmt das goldene Seidengewand hervor und stellt sich keck neben die Eberesche und die tauscht ihre kalte Silberpracht mit warmem Grün und unterdessen die beiden sich noch zanken, wer am schönsten sei, hat die Hainbuche noch mehr Smaragden umgehängt und drängt stolz Ahorn und Eberesche zurück. Nebenan ist derselbe Kampf im Gange. Die dunkle Kiefer, die düstere Fichte, die immer noch schliefen, erwachen langsam und beginnen, sich faul und schläfrig zu putzen. Keiner weiß, wie sie es machen, aber tagtäglich hält sich ihr Nadelwerk auf, färbt sich ihr Geäst, tauchen mehr strahlende Kostbarkeiten in ihren dunklen Kleidern auf, bis darin Topaze leuchten, Smaragde schimmern, Rubinen glühen. Aber ehe sie so weit sind, dreht sich die Bigbeere zu ihren Füßen, dreimal vor dem Spiegel hin und her und ist über und über behängt mit dem köstlichsten Perlengeschmeide und sie lacht die ernsten und bedächtigen Leute übermütig aus, vorzüglich den Faulbaumbusch, der immer noch dürr und leer dasteht, als hätte er noch, wer weiß wie viel Zeit. Nachher muss er sich sputern und wird doch nicht fertig und noch im Herbst trägt er bei den reifen Beeren grüne Früchte und junge Blüten, steht, wenn alles rot und bunt ist, im grünen Sommerkleide herum und zieht dann Hals über Kopf das gelbe Herbstgewand an, das er drei Tage tragen darf, denn länger erlaubt es der Winter ihm nicht. Da ist das Geißblatt vorsichtiger, jeden Sonnenstrahl im Winter nutzt er es aus und prangte schon im Januar mit großen grünen Blättern. Aber wie es so ist, launenhaft und krausensinnes, muss es sich im Frühling abermals über seine Brüder erheben und wenn die anderen Bäume und Sträucher grüne Blätter treiben, färbt es die seinigen schnell zuvor lautem Kupferrot und wenn alle anderen Büsche Früchte ansetzen, hängt es einen Wirbel wachsweißer Blüten in sein grau gewordenes Laub. Aber wenn der erste Reif das Gras zerbricht, dann prallt mit frechem Granatschmucke der zeitlose Busch. Während nun alle diese Bäume und Büsche sich um die Wette bemühten, ihre Frühlingskleider anzulegen und täglich neue Künste trieben, standen die Rotbuchen da, als ginge sie das alles nichts an. Sie trugen gelassen ihr strenges, graues, schwarz und grün gestreiftes Winterkleid und nahmen sich kaum die Muße, ihre Knospen für das Fest vorzubereiten. Bis dann der Tag kam, an dem der West mit dem Ost sich balgte, bis es ihm gelang, in den Wald einzudringen und eine Handvoll Regen hineinzusprühen. Da spannten sich die harten, spitzen, trockenen Knospen. Sie wurden weicher, runder und saftiger. Aber eine Woche lang warteten sie noch, bis der Westwind wieder eine erquickende Spende über sie goss. Und nun konnte dort und da ein Zweig den Mut nicht halten. Die goldenen Hüllen zerstobten und unten um die kalten Silberstämme tanzten smaragdene Falter. Erst einige wenige, hier ein Trüppchen, dort ein Flug, bis ein langer Nachtregen kam, Scharen der grünen Schmetterlinge aus den Knospen lockte und das Astwerk mit einem grünen Geflimmer erfüllte, das sich von Tag zu Tag vermehrt, bis alle anderen Farben am Himmel und am Boden davor verschwanden. Heute schon ist viel verschwunden, was gestern noch da war. Jüngst standen die Stämme der Buchen noch so scharf abgerissen im roten Laube. Jetzt verschmelzen sie gänzlich mit dem grün-weißen Estrich. Ihr blankes Silber verlor seinen eisigen Blick, ihr giftiges Grün sein freches Starren, ihr unheimliches Schwarz sein böses Gesicht. Die Stechpalmen horste zu ihren Füßen, die so frühlingsgrün aus dem Schnee leuchteten und so lustig aus dem toten Laube blitzten, sie bedeuten gar nichts mehr gegen das viele junge, weiche Grün ringsumher, und wo sie noch sichtbar werden, wirken sie hart und lieblos. Der Frühling hat einen leichten Sinn, und kurz ist sein Gedächtnis. Eben noch bot das rote Laub am Boden, seinem ersten Grün einen herrlichen Hintergrund, heute schon schiebt er es beiseite, schämt er sich des Erbgutes des Winters und bedeckt es hastig mit tausenderlei Grün und hunderterlei Farbe, damit niemand merke, dass er alle seine Schönheit und Frische und Jugend dem toten Laube und den welken Blättern zu danken habe, und alle Freude verlässt sein Antlitz, erinnert ihn der Ostwind mit rauem Worte an seine Herkunft, mit roher Hand aus Grün und Blüten die vergilbten, vergessenen Erinnerungen zerrend. Dann schauert der Frühling zusammen und sieht zitternd in die fahle, trockene Zukunft. Einen Augenblick später vergisst er die Angst vor ihr und schafft emsig weiter, wundernebenwunderstellend, mit liebreichen, weichen Händen. Die harte, zackige Ranke der Brombeere schmückt er mit weichen, runden Flöckchen. Er lockt aus dem steifen Holunderbusch mildes Blattwerk, webt um düstere Moospolster einen lichten Schein, macht dem schüchternen Waldklee Mut, dass er sich im kalten Schatten der Fichten hervorwagt, rollt mit spielenden Fingern die ängstlichen Pfarrenwedel auf, verhüllt die sparigen Lärchenbäume mit zartgrünen Schleiern, erweckt des Pfaffenhütchens Selbstbewusstsein, der Weide Ehrgeiz, der Erle Willenskraft und wagt sich schließlich sogar an die Eiche heran, die abweisend und unnahbar alle seine Liebe immer wieder von sich stößt, bis auch für sie die Stunde schlägt, für sie der Tag kommt, der alle ihre Knospen sprengt, der Tag der tausend Wunder. Abschnitt 4 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org. Gelesen von Sonja Da draußen vor dem Tore Die Wallhecke Vor Zeiten, als noch urundwiesend bei uns hausten, der Grauhund das Elchkalb hetzte und der Adler den Wildschwan dort schlug, wo heute keine Spur mehr von ihnen allen zu finden ist, ließen sich blonde Männer, die von Norden kamen, hier in dem bruchigen Gelände nieder. Gerade hier, an der besten Stelle weit und breit, wo sich sowohl fruchtbares, feuchtes Marschland wie auch sandiger Esch fand, setzte sich ein Bauer fest und baute sich ein festes Haus, dessen Rohrdach auf beiden Seiten bis auf den Boden reichte und das auf einem starken Unterbau von großen Findelsteinen ruhte. Hoch ragte es mit seinem spitzen Giebel, aus dem der weiße Herdrauch herausfloss, über das Buschwerk des Eschs hervor. Das erste feste Haus hier in der Gegend, und wenn abends der rote Feuerschein aus seiner Einfahrt leuchtete, heulten ihn die Wölfe an, wie sonst das Mondlicht. An diesem Unzeug fehlte es in der Gegend nicht und auch nicht an Bären und Luchsen und deren Wegen, und damit ihm sein Weidevieh nicht von den Wildochsen verführt werde, zog der Bauer einen Wall und einen Graben um den Hof. Den First des Walles bepflanzte er mit Eichen und Hagebuchen, Weißdorn und Schwarzdorn, und da der Wind und die Vögel allerlei Samen von Bäumen und Büschen herbeiführten, so wuchs auf dem Wald schließlich eine dichte Hecke, zumal da der Bauer, um sie gegen Mensch und Tier noch undurchdringlicher zu machen, die jungen Bäume niederbog und mit den Köpfen eingrub, sodass sie sich auch am Kopfende bewurzelten. So wie dieser Bauer, so machten es alle, die sich, jeder für sich, in dieser Gegend niederließen und den Busch rodeten. Sie umgaben aber nicht nur ihre Hausstätte mit Wallhecken und Gräben, sondern auch die Weidekämpe und die Ackerstücke, die sie nach und nach dem Urlande abgewannen, einmal der Raubtiere wegen und dann auch des Wildes halber, das ihnen sonst zu viel Schaden an der Feldfrucht tat, denn im Rotwild gelüstete es nach dem milchenden Hafer, und die Sauen waren sehr erpicht auf die Rüben. Da es nun von Jahrhundert zu Jahrhundert immer mehr Bauern in dem Lande wurden, denn der Boden war fruchtbar und viele Kinder galten als schönstes Gottesgeschenk, so überzog sich das ganze Land bald mit einem Gewirre von Wallhecken, die alle undurchdringlich waren und deren Zugänge durch Schlagbäume, die mit Schledernzweigen umwickelt waren, versperrt werden konnten. Die wenigen Straßen, die sich der Verkehr allmählich bahnte, waren zumeist Hohlwege, die zwischen hohen Wallhecken dahin liefen und ebenfalls mit Schlagbäumen gesperrt werden konnten, denn die Zeiten waren oft nicht friedlicher Art. Fremde Scharen erschienen, Sommerfahrer von den Inseln im Nordmeere, die plündernd, sengend und mordend durch das Land zogen, oder Weidebauern, die von den Steppenvölkern verdrängt neue Wohnsitze suchten, auch wohl ganze Haufen wilder Reiter aus dem Osten, deren Spuren durch niedergebrannte Weiler und Schädelmäler bezeichnet waren. Sie richteten aber in diesem Lande nicht allzu viel aus. Es war ihnen unheimlich mit seinem Gewirre von Verhauen und Schlagbäumen, hinter denen von unsichtbaren Händen geschnellt, Pfeile und Speere hervorgeschossen kamen, und sogar die römischen Truppen waren froh, wenn sie das ungemütliche Land mit seinen nassen Gründen und dürren Heiden, seinen Gräben und Hecken, Hohlwegen und Landwehren hinter sich hatten. Als schließlich Varus samt seinen Legionen von den wütenden Bauern unter die Füße getreten war, ließen sie sich nicht wieder blicken. Was sollten sie schließlich auch mit einem Stückchen Land anfangen, in dem es weiter nichts zu holen gab als nasse Füße und Schrammen? Sobald die römische Vorhut in Sicht kam, ging an allen Ecken das Tuten und Blasen los, und Hillebillen und Hörner brachten die üble Kunde von Gau zu Gau. Dann fielen alle Schlagbäume wie von selber herunter, die Gräben und Hohlwege füllten sich mit Wasser, die Engpässe wurden mit Bündeln und Dornzweigen ungangbar gemacht, und wenn dann die Legionäre fluchend und schimpfend bis über die Enkel durch den zähen Kleiboden warteten und endlich zu einem Gehöfte kamen, dann fanden sie nicht Kuh und Kalb, nicht Huhn noch Ei mehr vor. Alles, was irgendwie Wert hatte, hatten die Bauern in die entlegene Wasserburg im unwirtlichen Moore geflüchtet. Und da saßen sie, aßen zu ihrem schwarzen Brote ihren guten Schinken mit Behagen und machten sich über das hergelaufene Volk lustig, das sich beim Herumkriechen zwischen den Wallhecken die Gesichter schund. Wenn es sich dann verkrümelt hatte, so kamen sie aus ihren Verstecken heraus und lebten wieder wie zuvor. Späterhin aber brach der Franke in das Land ein, und mit dem wurden die Bauern nicht so gut fertig wie mit den Römern, denn er war zähe wie Aalleder. Über das ganze Land warf er seine Besatzungen und schlug ihm Herzog Wiking auch noch so oft auf die Finger, kaum waren sie heil, so war er wieder da. Da half auch die Wallhecke nichts mehr, und knurrend und brummend mussten die Bauern klein beigeben, dem Wode und der Frigge entsagen und ihre blonden Köpfe dem Taufwasser hinhalten. Und wenn auch manch einer von ihnen noch ab und zu nach dem Wode-Berge hin pilgerte, um nach der Väterweise dem Altvater der Götter ein weißes Ross unter dem heiligen Baume auf dem großen Steine zu opfern, mit der Zeit ließen sie das sein, denn zu gefährlich war ein solches Werk, die weil der Frankenkaiser Todesstrafe darauf gesetzt hatte. So zahlten sie Zins und leisteten Frohne und beugten sich dem Christengotte. Die Zeiten kamen, die Zeiten gingen, Gutes und Böses brachten und nahmen sie, die Wallhecken aber blieben. Es wurden ihrer sogar immer mehr, obschon sie Bär und Wolf, Ur und Elch nicht mehr abzuhalten brauchten, denn die waren schon lange ausgerottet, wie denn auch Hirsch und Sau das dicht besiedelte Land mieden. Aber immer noch umgab der Bauer seine Hofstadt, seine Weidekämpe und Ackerstücke mit Wall und Graben, denn er war sie einmal gewöhnt, diese dichten Verhaue aus Eiche, Hagebuche, Birke und Espe, Weißdorn und Schlehe über den mosigen, dicht mit den Wedeln des Eichenfahnen bekleideten Wellen, die im Frühling Silbern von Schlehenblüten sind und von denen im Sommer das je länger, je lieber seinen schweren Duft in die Abendluft sendet, in deren krausem Astwerk die Nachtigall schlägt, Rotkehlchen und Mönchbrüten, wo die Elster und der Markwart baut und vom knorrigen Eichenstumpfe um die Schlummerstunde das Kreuzchen ruft. Ein Land ohne Wallhecken konnte sich der Bauer in dieser Gegend hier gar nicht vorstellen und nichts dünkte ihm schöner, als am Sonntagnachmittag nach der Kirche seine Ehe liebste hinter sich die kurze Pfeife im Munde zwischen Feld und Wallhecke dahin zu schlendern und seinen Roggen anzutreiben. In der Wallhecke hat er als kleiner Junge gespielt, hat Sabholz zum Flötenmachen geschnitten, Vogelnester und Himbeeren gesucht, auch wohl, als er zum Hütejungen heranwuchs, Hasen und Kaninchen geströppt und die ersten Rauchversuche gemacht. Und so liebte er sie von Herzen. Hatte sie doch auch in wirtschaftlicher Hinsicht keine geringe Bedeutung für ihn. Je stärker das Land bebaut wurde, umso mehr verschwanden die Wälder und Heine und so musste die Wallhecke schließlich zum Teil den Bauern das Feuerholz liefern. Je nach Bedarf holte er sich eine der alten, knorrigen, krumm und schiefgewachsenen Eichen oder Hagebuchen von ihr und pflanzte junge Heister an ihre Stelle und auch die Stecken für die Flachtenzäune, die Peitschen, Harken, Beil- und Spatenstiele und Holz zu allerhand anderen Geräten musste sie ihm liefern, desgleichen Maibüsche, um das Haus zu Pfingsten zu schmücken und Efeu und Immergrün, um die Gräber zu bepflanzen. So war sie ihm in vieler Weise nützlich. Außerdem hatte er eingesehen, dass sie vielen Vögeln unter Schlupf bot, die das Ungeziefer kurz halten und von dem Ilk, dem Igel und dem Wiesel, die dort hausen, wusste er, dass sie dem Mausevolke nachstellen, so sehr, dass seit Menschengedenken das Land hier keinen Mausefraß ausgestanden hat. Sollte er darum also die Wallhecke nicht ehren und achten, auch wenn überkluge Leute ihm vorredeten, sie nehme zu viel Platz ein, beschatte das Ackerland zu sehr und hagere mit ihrem Wurzelwerke den Boden aus. Steht anderswo der Roggen so, dass ein großer Mann samt dem Hute auf dem Kopf darin verschwindet? Und wo gibt es Weizen, der solche Ehren hatte, so dick wie ein Finger? Und was sieht wohl besser aus, so eine schöne, grüne, lebendige Wallhecke, bunt von Blumen und laut von Vogelgesang, oder ein Saun aus totem Holz und kaltem Draht? So dachte er einst, heute denkt er nicht mehr so. Der neue Wind, der von Ost nach West weht, und der das hohe Lied von der allein seligmachenden, Baum- und buschlosen Getreidesteppe nach einer Weise singt, die nicht nach deutscher Art klingt, hat ihm so lange in die Ohren getuschelt, bis er sich altvätersch und rückständig vorkam. Die Axt von der Wand und die Hacke aus der Ecke langte und sich daran machte, das Wahrzeichen seines Landes, seiner Vätererbe, mit Stumpf und Stil auszuroden. Wo noch vor zehn Jahren Mönch und Nachtigall sangen, Älster und Keuzchen brüteten in den grünen Wallhecken, da reiht sich Feld an Feld und vom dürren Zaunpfahle oder vom hässlichen Stacheldrahte schallt das blecherne Gepläre der Grauammer, des Vogels aus Ostland, des Sängers der langweiligen Getreidesteppe, ein abstoßender Klang den Ohren der Einheimischen, aber angenehm den Leuten klingend, die aus Osten kommend, bei den Bauern, dem die Städte das Gesinde nahmen, Schanzen und deren Sprache und Art ihm ebenso fremd und unschön düngt wie das Lied des grauen Vogels, den sein Vater noch nicht kannte und der sich unter der Erde umdrehen würde, könnte er sehen, was aus den Wallhecken wurde, die ihm so lieb und teuer waren. Es ist nicht nur das Gesicht der Landschaft, das durch das Ausroden der Wallhecken seine schönsten Züge verliert, es ist nicht nur die Tierwelt, die dadurch Einbuße erleidet, auch des Bauern innerer Art wird sich und wohl kaum zum Besseren verändern, geht das ureigenste Wesens seines Landes zum Teufel. Die schöne, hier und da wohl einmal schädlich wirkende, im Großen und Ganzen aber zur Vertiefung und Verinnerlichung führende Abgeschlossenheit, die den Bauern auszeichnete, wird ihm verloren gehen. Kahl wird er in seinem Gemüte werden, kahl und arm, wie alles Volk, dem sein Land nicht mehr bietet als Brot und Geld. Verschwinden werden die wundervollen Sagen und Märchen, an denen das Land so reich ist, verklingen werden die schönen alten Lieder, die die Mädchen singen, wenn sie am offenen Feuer das Spinnrad treten, zu herkömmlichem Brauche wird die tiefgründige Frömmigkeit verflachen, die des Bauern ganzes Leben nährte. Dann, wenn es zu spät ist, wird das Volk einsehen, was es tat, als es ein Ende machte mit der Wallhecke. Ende von Abschnitt 4 Abschnitt 5 Aus da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Zur Osterzeit Jeden Morgen schien die Sonne, aber ehe ihre Strahlen noch Wärme verbreiteten, kam der Südwestwind über den Berg, hing graue Vorhänge über die Sonne, färbte das zarte Graurot der alten Dächer des Städtchens zu totem Schwarz-Grau um und überflutete Wege und Stege. Ab und zu verschnaufte der grämliche Wind und ließ der Sonne einen Augenblick Zeit ihre Lieblinge, die stolzen Kaiserkronen und die leuchtenden Heazinten, die Aurikeln und Narzissen abzutrocknen und aufzurichten. Dann pfiffen sogleich alle Stare, dann flötete jede Amsel, die Spatzen schilpte, die Rauchschwalben zwitscherten und hoben sich hoch in die Luft und der Wendehals erfüllte die ganze Gartenstraße mit seinem Gekicher. Nur der Buchfing traute dem Landfriede nicht und ließ unermüdlich seinen Regenruf erschallen. Ich lasse ihn rufen und gehe zum Tore hinaus, an grünen Stachelbeerhecken vorbei, in denen Braunelle und Müllerchen singen, untergewaltigen, von fetten Knospen strotzenden Linden her, in denen Stieglitz und Grünfink schwatzen und deren kaler Zweige Farblosigkeit hier und da eines Ahornbaumes goldene Blumenfülle unterbricht. Zur Linken, hinter dem blauen Geklumpe der Berge quellen dicke weiße Wettertürme herauf. Von rechts her klingt des Grünspechtes, des Regenverkünders, Gelächter. Aber noch scheint die Sonne, lässt den kahlen, knospenbedeckten Buchenwald dort oben rot aufleuchten, gibt den sprießenden Lärchen am dunklen Fichtenhang ein helleres Grün, übergießt den kahlen Berg mit silbernen Schein und wirft auf die grüne Saat und den roten Acker eine Flut von Licht und Glanz. Gestern war hier alles tot, grau und stumm. Heute ist Leben hier, Farbe und Freude, denn die Sonne, die liebe Sonne ist da. Sie grüßen die Hähne des Dörfchens hinter dem Berge, ihr singen Goldammer und Blaumeise, wo sie hinfällt, schwillt und quillt das Moos am Stamme, trägt und streckt sich die junge Saat, jeder Vogel singt und klingt, alle Knospen strotzen und protzen, hell glühen die Berge auf, die ihr Schein trifft, weiß leuchten des Berges krumme Straßen in ihrem Strahl und das ganze Tiefland wirft sich schnell in ein frohes Festkleid. Leichter geht sich der steile Weg in der Sonne, leichter als gestern, das bunte Farbenspiel in der Runde, die Drosselieder ringsumher, das mannigfache Leben auf der Flur und in den Wipfeln macht meine Füße schneller. Dort jagen sich drei rote Hasen auf grüner Saat, hier schreiten zwei blanke Krähen auf rotem Acker, da wiebt der Steinschmetzer von Rhein zu Rhein, hier schweben Tauben über den Wipfeln, drüben unter dem Waldschlösschen ziehen die Rehe über das Feld und vom dürren Anger hebt sie singend die Heidlerche empor. Aber das rechte Leben ist hier noch nicht, zu hart pfeift der Wind, lässt die Silberknospen der Heckenkirche langsamer sich erschließen, als im geschützten Busch, erlaubt den Windröschen nicht, sich zu entfalten und den Schmetterlingen wehrt er frohen Flug und tändelnden Tanz. Darum ist es auch still hier oben auf der Höhe. Doch von dort her, wohin der Wind nicht kommen kann, klingen laute Lieder. Aber hier, im niederen Buschwalde, herrscht der Frühling unumschränkt, da schießt und sprießt das üppige Grün in vielfacher Form aus dem fetten Boden, da leuchten aus faulem Laub und totem Geäst Blumen mannigfacher Art. Goldstern und Hahnenfuß glänzen dort in den Farben der Sonne, darüber nicken der Himmelsschlüssel zarte Blüten, blau und rot bringen die Lungenblumen dazwischen und rosenrot und lilienweiß die Windröschen. Hier hat der Regen den Frühling nicht ertränkt, hier hat er ihn erfrischt. An jeder Knospe hängt ein Glitzertropfen, in jedem Blattquirl liegt eine Schimmerperle, warm und feucht, wie in einem Treibhause ist hier die Luft. Und so weiß der Ahrenstab gar nicht, wie üppig er wachsen soll. Die Knabenkräuter spreizen saftige Blattrosetten, das Labkraut strotzt vor Kraft, der Bärlauch von Frische, das böse Bingelkraut sucht die Türkenbundschlosser tot zu machen, den zierlichen Hasenklee und den blanken Haselwurz. Heiß fällt das Sonnenlicht auf diese Fülle von Jungem Grün und lockt alles zu frohem Lebenstrang, was den hellen Tag liebt. Der Mönch singt und singt ohne Unterlass. Der Weidenlaubvogel unterbricht sein Gejubel nur um ein Mückchen aufzuschnappen. Grautrosseln und Amseln pfeifen ringsumher und alles ist erfüllt vom Geschmetter der bunten Buchfinken. Ein rotes Eichkätzchen schlüpft von Zweig zu Zweig vor lauter Lustigkeit mit dem buschigen Schwanz schnellend, unvergnügt, kullernd und fauchend, so, dass die beiden Rehe, die langsam den Grenzgraben entlangziehen, ganz erstaunt nah ihm hinäugen. Mit den kohlschwarzen Geäsen rupfen sie die zierlichen Blütchen der Heimsimser und die frischen Triebe des Weissdorns und treten, als die unbeständige Luft ihnen meine Witterung zuträgt, in die Dickung hinein. Am Grenzgraben schlendere ich entlang, an den zu seltsamen Gespenstern verrenkten Heimbuchen vorbei, um die Geissblatt- und Waldhebe ihre Ranken geschlungen haben. Ein großer Raubkäfer wildert im alten Laube, eine dicke Weinbergschnecke kriecht bedächtig über das Moos und über die in der Sonne liegende Blindschleiche, deren Silber noch Schuppenleib mit feilschen blauen Punkten bestreut ist. Aus dem stillen, warmen Busche heraus komme ich wieder auf die Straße, wo der Wind rau und laut weht. Jenseits, im hohen Buchenbestande, hat er noch Kraft, aber er bleibt bald zurück und bricht sich an den Kronen. So kann der Baumpieper über dem fahlen Kahlschlage getrost ein Tanzlied singen, kann die Meise im blühenden Traubenholunder balzen, kann das Rotkehlchen im sprießenden Weißdorn singen und der Zaunkönig aus der Rosenblütenpracht des Seidelbastes sein keckes Geschmetter erschallen lassen. Wechselnde Bilder bietet der Weg, dürre Halden mit grauem Steingetrümmer und bleichen Schneckernhäusern, kahler Buchenwald mit dem Rufe versteckter Ringeltauben, Fichtenbestände von Meisenruf und Goldhähnchen Gezwitscher erfüllt. Feuchte Quertäler besät mit der Blütenfülle der Schlüsselblumen, lichtes Hasengebüsch durch Jubel von Vogelrufen, über bunten Lungen Blumenbeeten. Großes und kleines Leben ist überall, viele hunderte Drosseln und Kernbeißer vereinigen sich hier zu einem Sängerfeste seltsamer Art. Dort volltastig Lampe, der gute Mann, der liebsten Spur, überall im Mose und Laube, ist ein Wühlen und Trascheln, Knispern und Krispeln, in jeder Krone ein anderer Gesang. Laut flötet die Spechtmeise, gellend ruft der Bundspecht. Der Heer ahmt alle anderen Vögel nach und macht aus ihren Liedern ein närrisches Allerlei und der Wildtäuber klatscht ihm laut Beifall. Alle haben sie die Sonne gern, sogar der dicke Kauz hat sich breit aufgeplustert und findet, dass ihm die Wärme gut bekommt. Auch Frau Reinecke, die da irgendwo in der Dickung ein halbes Dutzend Biermäuler zu versorgen hat, macht es sich auf dem musigen Buchenstumpf bequem und lässt sich die Sonne auf den ruppigen Balk scheinen. Aber ein dürrer Zweig verriet mich ihr. Hastig fährt sie durch dick und dünn von dem Geschimpfe des Heers verfolgt. Der starke Bock, aber mit dem hohen, weit ausgelegten Gehörn eugt mir ruhig nach. Es hat so lange nicht mehr geknallt und er meint, endlich einmal müsste der Mensch aufhören, ihm nachzustellen. Langsam zieht er vor mir her und ich schleiche ihm von Baum zu Baum nach. Hier pflügt er ein Helmchen, doch trupft er ein Blättchen, bis er sich erinnert, dass sein Gehörn noch nicht ganz blank ist. Und so plätzt er erst unter dem Weißdornbus, dass Laub und Moos Fliegen und Blätter und Blumenwirbel und bearbeitet dann mit dem Gehörn den grünen Busch, das von der ganzen jungen Herrlichkeit so gut wie nichts mehr übrig bleibt. Endlich hat er genug und zieht über die Bodenwelle und ich bummele weiter durch den herrlich-lichten Bestand, mich an den stolzen Eichen, hochschäftigen Buchen, kräftigen Fichten und tragenden Birken freuen, bis der geschlossene Buchenwald mich aufnimmt mit seinem hellgrünen Bodenteppich, über dem überall die gelben Himmelschlüssel nicken. Auch dieses Stück Wald nimmt ein Ende. Rotlaubige Buchenjugenden, schwarzgrüne Fichtenbestände, Buchwald mit buntem Bodenfloh wechseln miteinander ab, hier und dort von kleinen grauen Steinbrüchen mit schön geschichteten, moorsigen Wänden unterbrochen, aus denen ein Traubenholunder oder ein Rosenbusch die Zweige streckt. Viele Wege führen von der Straße ab, jeder bietet Schönes und Feines, gern folge ich dem einen oder dem anderen, doch meine Zeit ist um und ich steige den steilen, steinigen Pfad hinab, der mich aus dem jungen Frühlingswalde hinausführt, in die alte Stadt, in deren Gärten es überall singt und klingt, wie allerorts jetzt zur Osterzeit. Ende von Abschnitt 5 Gelesen von Margot Abschnitt 6 Aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriFox-Aufnahme. Alle LibriFox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriFox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Die allerschönste Blume Alle Blumen ohne Ausnahme sind schön. Auch die Kleinen und Unscheinbaren haben ihre Schönheiten, auch die Seltsamen und Unheimlichen ihre Reize. Man kann nicht sagen, welche Blume am schönsten ist. Der eine liebt der edlen Rose volle Formen, der andere des Heckenrösleins schlichte Gestalt. Dieser wieder freut sich an des Maiglöckchens zierlichen Bau, jener an der Würde der Lilien. Den düngt keine herrlicher als des Flieders leuchtende Rispe, der wieder zieht der Heide winzige Blüte vor. Auch die Blumen sind der Mode unterworfen. Auch von ihnen werden einige heute gefeiert und morgen missachtet. Dem Tulpenkultus folgte der Daliensport, dann errang die Hyazinthe große Erfolge, diese wich dem Chrysanthemum, das jetzt vor den wunderbaren und wunderlichen Orchideen der Tropen in den Hintergrund tritt. Auch die wilden Blumen sind von der Mode abhängig, wenn auch nicht so sehr wie die Gartenblumen. Immer hat man das Windröschen geliebt, stets hat man sich am ersten Pfeilchen gefreut, zu allen Zeiten Himmelschlüssel gebrochen. Eine Blume aber war nie modern und wird nie modern werden. Sie ist zu gewöhnlich, zu gemein. Sie steht an jedem Wege, sie wächst auf allen Wiesen, blüht auf jedem Anger, selbst zwischen den Pflastersteinen fristet sie ihr Leben und wuchert auf dem Kies der Fabrikdächer. Jedes Kind kennt sie, jeder Mensch weiß ihren Namen, alle sehen sie, aber keiner macht aufhebens von ihr, sagt, dass sie schön sei. Das ist der Löwenzahn, die Butterblume, die Kuhblume, die Kettenblume der Kinder, deren kleine goldene Sonnen in jedem Rasen leuchten, in jedem Grasgarten strahlen, an allen Reinen Brennen, so massenhaft, so tausendfach, so zahllos, dass man sie nicht mehr sieht, weil man sie überall zu sehen gewohnt ist. Und deshalb hält man es nicht für der Mühe wert, sie zu betrachten und sich ihrer feinen Schönheit, ihrer vornehmen Form, ihrer leuchtenden Farbe zu erfreuen. Nur die Kinder lieben sie, vielleicht nicht deshalb, weil ihnen die Schönheit dieser Blume zum Bewusstsein kommt, sondern deshalb, weil es die einzige ist, die sie immer und überall pflücken dürfen. Kein Wärter knurrt, kein Bauer brummt, wenn die Kleinen sich ganze Hände voll davon abrupfen. Sie sehen es sogar gern, denn es ist ein böses Unkraut, der Löwenzahn, ein Grasverdränger und Rasenzerstörer, gegen den alle Arbeit und Mühe nichts hilft. Eine Woche lang kann die alte Frau sich mit steifem Rücken mühsam bückend Busch an Busch aus ihrem Grasgarten stechen. Der Wind bläst die Samen heran, die lustigen braunen Kerlchen mit dem silbernen Feder Krönchen, niedliche grüne Pflänzchen wachsen aus ihnen, treiben feste Pfahlwurzeln in den Boden, und über das Jahr kann die alte Frau wieder in ihrem Garten stehen und jäten, bis ihr das Kreuz lahm ist. Als die alte Frau noch ein kleines Ding war, da hat sie sich nicht über die Butterblumen geärgert. Da hat sie sich die ganze Schürze voll davon gesammelt, hat sich unter den alten Apfelbaum gesetzt, in das grüne, mit weißen Apfelblütenblättern dicht bestreute Gras, hat Stiel um Stiel gedreht, bis der Kranz fertig war, ihn sich auf das blonde Haar gesetzt, ist in die Stube gelaufen, auf den Stuhl geklettert, hat vor dem Spiegel lachend die von dem Milchsaft der Stängel schwarz und klebrig gewordenen Händchen zusammen gepatscht und gemeint, sie sei die Königin. Und da eine Königin nicht nur eine Krone, sondern auch Geschmeide haben muss, so ist die Königin in den Grasgarten gegangen, hat sich wieder auf ihren grünen, weiß bestickten Thron unter den rosenroten und schneeweißen Baldachin gesetzt, hat vielen Kettenblumen die Köpfe abgerissen und die hohlen Stängel fein säuberlich ineinander gesteckt, einige Blumenköpfe darein geflochten und sich wunderbar schöne Ohrringe gemacht und herrliche Armbänder und eine Kette dreimal um den Hals. Und weil eine Königin auch ein Zepter haben muss, so hat sie mit ihrem Daumennagel viele Kettenblumen Stängel oben fein gespalten, in den Brunnentrog gelegt, damit sie sich kräuseln und sie dann mit roter Strumpfwolle um eine Rute gebunden. Und nun hatte sie ein Zepter, das sah in der Sonne aus, als hätten es die Zwerge aus Mondschein strahlen geschmiedet und mit Sonnenstäubchen bestreut. Am anderen Tage war freilich die ganze goldene Herrlichkeit welk und schlaff, aber das schadete nichts, denn überall wuchsen Kettenblumen und kein Mensch währte es der Kleinen, sie zu pflücken. Und als der Blumen goldenes Blond zu silbernem Weiß verblichen war, auch da noch boten sie dem Kind lustigen Zeitvertreib. Mit vorsichtigen Fingern brach sie die Stiele, hielt die silbernen Kugeln vor ihr Stumpfnäschen, machte aus ihren roten Lippen ein spitzes Schnäuzchen und pustete in die weiße Kugel hinein, dass die braunen Männchen mit den silbernen Federkrönchen erschraken, dass sie alle schnell fortflogen. So haben es wohl alle Kinder gemacht, die unterblühenden Apfelbäumen im Mai spielen durften, und darum war ihnen die Kettenblume die liebste Blume und schien ihnen die allerschönste zu sein. Später vergaßen sie sie über Nelken und Levkojen und Flieder und Tulpen, aber ganz tief in ihrem Herzen klang doch ein Lied aus alter Zeit, wenn sie im Mai im grünen Gras die erste Butterblume blühen sahen. Unwillkürlich grüßten ihre Augen mit zärtlichem Blick die goldene Blüte am Wege. Stände sie nicht am Wege und blühte sie nicht an der Straße, wüchse sie in fernen Ländern, wir hielten sie wohl hoch. Fänden Worte des Lobes für die vornehme Form ihres Blattes, bewunderten das tiefe Dukatengold ihrer Blüte, deren Blättchen sich zu einem lockeren Polster wölben. Dichter würden sie besingen, Maler sie nachbilden und die Märchenerzähler wüssten allerlei von ihr zu melden. Tränen Tränen wären es, würden sie schreiben, die die Sonne weinte, als sie so viel Blut und Elend unter sich sah. Zwergendukaten wären es gewesen, die sich in Blumen umwandelten, als unreine Hände danach griffen. Zu dieser Deutung hätte die Blume geführt, die heute goldblond blüht und morgensilbernes Greisenhaar trägt. Da sie aber am Zaune blüht, zwischen Scherben und Schutt, so tritt man sie unter die Füße und achtet ihrer nur, wenn sie den Rasen verdirbt und das Gras verdrängt. Wäre sie aber nicht da, wir würden sie sehr vermissen. Nicht so frisch würde uns das junge Gras dünken, nicht so herrlich des Apfelbaumes Blütenschmuck. Eintönig schiene uns der Rhein und langweilig der Grabenrand. Der sinken Schlag und der Grasmücke sang, der starre Pfeifen und der Schwalbe Zwitschern, weniger lustig würde sie uns klingen, fehlten unter den blühenden Bäumen, dem grünen Grase die goldenen Sönnchen, des Mai froheste Ziel. Tausend tausendfach strahlen sie, zahllos leuchten sie, bringen Licht in den Schatten und Wärme in die Kühle. Winzige Abbilder der Sonne sind es, ganz aus reinem Golde gemacht, ganz ohne einen dunklen Fleck. Man könnte meinen, jeder Sonnenstrahl, der zur Erde fiel, hätte Saft und Kraft bekommen und sich in eine Blume verwandelt, in eine Blüte, golden wie die Sonne und rund und strahlend wie sie. Es mag ja auch so sein. Irgendein tiefer Zusammenhang besteht zwischen der Sonne und ihrem Abbilde. Je heißer die Sonne scheint, je weiter öffnen sich die gelben Blumen, als könnten sie nicht genug Glanz und Glut einsaugen. Und bleibt die Sonne hinter grauen Wolken, dann ziehen die Blumen sich eng zusammen, als frören sie nach ihr. Und wer sie von der Sonne nimmt, sie mit nach Hause bringt und in ein Glas stellt, der ist betrogen. Sie blüht ab, ohne ohne sich zu öffnen, welkt und wird greis und grau. Aber auf den Gedanken, sie mit in sein Heim zu nehmen, wird niemand kommen. Sie ist zu gemein, diese Blume und ist doch die allerschönste Blume. Ende von Mann Löns. Am Waldgraben Es ist einer von den Gräben, die den Wald abgrenzen. Steil sind seine Ufer, stellenweise dicht bewachsen, dann wieder kahl und bloß. Je nachdem viel oder wenig Regen fällt, ist der Wasserstand hoch oder niedrig. Manchmal läuft das Wasser wie ein quicker Bach und zu anderen Zeiten schleicht es so langsam hin, dass es aussieht, als dann aber wieder muss ein gewandter Mann sich sehr anstrengen, um von einem Ufer zum anderen zu kommen. Wenn die Märzensonne durch das Astwerk der Bäume und Büsche auf den Bord des Grabens fällt, dann regt sich hier zuerst im ganzen Walde das blühende Leben. Des Huflattichs Sonnenscheibe strahlt dann in heller Glut und des Leberblümchens treubligende Blüte leuchtet aus dem schwermütigen Geranke des Efeus heraus, bis lustige Lungenblumen, zwiefach gefärbt, sich aus dem harten Blattwerk hervordrängen, um die behäbigen, in dichte Pelze vermummten Hummeln anzulockern. Eines Tages aber werden die Hummeln ihnen untreu, denn in Menge erscheint der bunte Lärchensporn zwischen dem leichtsinnigen Geflatter der Windröschen. Auch reißt eines Weidenbusches süßduftendes Blütenwerk die summende Kundschaft an sich, wie denn auch die gespenstige Schuppenwurz, deren nackte Blumen sich wie Kinderhändchen aus dem faulen Vorjahrs laube strecken, an unheimliche Märchen erinnernd, von allerlei Volk mit sonderbarem Geschmack besucht wird. Es gibt unendlich viel zu sehen hier an dem Graben, da ist ein Traubenkirschenbusch, dessen grüne Wellen jetzt noch in sanfter Flut hinabfallen, aber im Mai schäumen sie von weißen Blüten und hauchen betäubenden Duft aus. Ein Hasel steht da, der im März Gold auf die Efeu Wände des Grabens streut und der später mit seinem Wieder Bilde das dunkle Wasser erleuchtet. Ein junger Ahorn weist herrlich geformte Knospen vor, Vorwürfe für einen Goldschmied und eine seltsam verzerrte Haienbuche lehnt sich über die Flut und freut sich ihrer lichten Pracht. Mitte Mai ist es am allerschönsten hier. Dann strahlen aus dem Efeu die glühenden Kettenblumen und die Taubnessel prallt neben ihnen. Dann rudern langsam große grüne Frösche durch das laue Wasser und überschreien den Laubfrosch, der im hellen neuen Kleide auf dem größten Blatte der Brombeer Ranke klebt und lustig seinen Maigesang anstimmt, während über ihm der Zaunkönig aus voller Brust sein lautes Lied herausschmettert. Zu jeder Zeit ist buntes Leben an dem Graben. Zierliche Bergbachstelzen schwenken sich über das Wasser und schnappen an dem Ufer entlang trippelnd die Mücken fort. Der Eisvogel, der einsame Fischer, lauert von der Wurzel der Esche auf Wasserjungfer Larven und sein märchenhaftes Kleid blitzt und schimmert im Sonnenlicht. Wo das Ufer herabgesunken Graudrossel, da baden Fink und Goldammer, da sucht das Rotkehlchen Gewürm, da nimmt der Starr ein Bad. Auch andere Tiere lassen sich hier sehen. Dicke, große Wühlmäuse huschen scheu aus dem Efeu und plumpsen in das Wasser. Eine fuchsrote Ratte hastet über das Laub und sucht nach jungen Vögeln, bis das Raubwiesel ihr mit einem Satze in das Genick springt und sich von ihr unter die Wurzel der Erde schleppen lässt, wo der grimme Kampf ein Ende findet, der Kampf, in dem das Wiesel immer Sieger bleibt. Scheint die Sonne auf das Wasser, dann fahren langweinige, dünnleibige Wanzen darüber hin, in merkwürdigen Zuckungen, oder blitzblanke kleine Käfer drehen sich dort im Kreise, bis ein plumpsender Fall sie verjagt. Die Wasserspitzmaus ist es, jetzt rennt sie, einem Quecksilberklumpen ähnelnd, auf der Sohle des Grabens entlang, taucht als schwarzer Klumpen empor, zieht lange blitzende Streifen durch das Wasser, huscht auf das Ufer, hastet zwitschernd an ihm entlang und verschwindet plumpsend wieder in dem Wasser. Wo die Esche ihr krummes Wurzelwerk aus dem Ufer reckt, da gähnt ein schwarzes Ab und zu verschläft der Iltis den Tag dort, neben sich unglückliche Frösche und Kröten, denen er das Kreuz zerbiß und die sich nun so hinquälen müssen, bis er sie gänzlich tötet und hinunterschlingt. Auch der Baumarder schleicht nächtlicher Weile hier entlang, die Waldmaus belauernd und nach der Brut von Rotkehlchen und Zaunkönig schnüffelnd und mit viel Unweid des Ufers steht ein Rotbuchen stumpf, breit und bequem. Wer ihn als Sitz erwählt und sich recht still verhält, der kann allerlei erspähen. Ulkige Lustspiele und ergreifende Trauerspiele, schlimmer als die der menschlichen Gemeinschaft. Hinter dem dichten Efeu Geflechte zittern der jungen Goldarmann hungriges Stimmchen hervor. Vorsichtig lockend naht sich die Mutter, ein Räubchen im Schnabel haltend, da zickzackt ein Schatten über den Graben, ein Todesschreier schrillt, fort stiebt der Sperber mit dem goldarmer Weibchen in den Fängen und eine Viertelstunde später greift er den Hahn und die verwaisten Vögelchen zerfleischt in der Nacht die hässliche Ratte. Ein Lustspiel ist es aber oder eine Posse, wenn die eifersüchtigen Blaumeisenhähne fest ineinander gekrallt als bunter Federball aus dem Haselbusch herabwirbeln und in das Wasser hineinfallen und nass und schwarz sich schnell von Dannen machend verfolgt von dem gellenden Gelächter des Zaunkönigs und dem spöttischen Gekicher der Bergbachstelze oder wenn die Waldmaus in den Genuss eines fetten Käfers vertieft nicht bemerkt dass der dicke Frosch immer näher an ihre zuckende Schwanzspitze heranrudert auf einmal schnappt er zu die Maus quietscht auf und fährt in das Efeulaub und mit einem dummen Gesicht glotzt der Frosch hinter drein und wischt sich ärgerlich das breite Maul auch ist es zum Lachen wenn die nackte schwarze schnecke nachdem sie die höchste spitze des schaft heuhalmes erklommen hat darüber noch hinaus will und sich streckt und reckt und dreht und windet eine halbe stunde lang um endlich ihren plan aufzugeben und langsam den rückweg einzuschlagen idylle sind es wenn rotpustchen zaunkönig und bachstelze ihre flüge brut in das leben einführen das schnurrt klettert mühsam wieder empor bis schließlich alle geschwister müde und matt eng aneinander gepresst auf einem Aste sitzen wie Kinder auf einer Bank dumm und ängstlich hin und her gucken und unaufhörlich nach Futter piepsen wenn aber erst die Wasserspitzmaus ihren Jungen das schwimmen und das tauchen und die Käferjagd zu Wasser und zu Lande beibringt dann staunt sogar der Zaunkönig es fällt es dem Herr ein sich hier sehen zu lassen und wenn er auch vorgibt er wolle sich Würzelchen aus dem Ufer hacken für sein Nest oder einen Schnabel voll Wasser mitnehmen man kennt ihn zu gut den bunten Heimtücker und von allen Seiten wirft man ihm Schimpfworte an den dicken Kopf bis er wütend abzieht kommt aber das liederliche Kuckucks Weibchen angeschlüpft um ihr Ei in die Obhut von Bachstelze oder Rotkehlchen zu geben dann ist das Gekeife noch ärger und schließlich setzt es auch hiebe aber alljährlich kommt hinter der Efeuwand ein junger Gauch hoch und alles was von kleinem Vogelvolk am Graben wohnt fühlt sich verpflichtet den immer hungrig und nimmersatt voll zu stopfen im Wasser selbst geht es auch nicht immer friedlich zu denn gar streitbare Gesellen schwer gepanzerte trefflich gerüstete Stichlinge mit scharlachnem Brustnatz mutige Gesellen herrschen da unten wehe der armen Kaulkoppe die sich vom Strande in das tiefe Wasser wagt ein Dutzend der Raubritter flossen darauf zu zerren das hilflose Tier hin und her und reißen es in Fetzen auch ein armer Regenwurm der aus Unvorsichtigkeit in das Wassergerät muss unter den Bissen der winzigen Fische sterben und wenn er sich noch so sehr krümmt Kaulkoppe und Wurm rechtern wieder die Wasserspitzmaus die Stichlinge in die Bucht treibend und ihnen das Genick zerbeißend Außer dem Stichling leben noch andere Fische in dem Graben die graue Schmerle die sich gern in den Blechtöpfen versteckt die auf dem Grunde des Grabens Rosten und der bunt gestreifte Schlamm Peitzker der sich im modernden Laube verbirgt wer gute Augen hat findet im Mai an den überspülten Steinen auch ein fingerlanges Fischchen hängen das Bachneunauge dessen wurmähnliche Larven im Sande der Grabensohle eingebohrt leben auch eine Quappe oder ein Gründling verirrt sich wohl aus dem Bache in den Graben stets sind einige kriecht und auch die flinke Kreuzkröte lässt dort ihre Schnarre hören früher als noch nicht jedes Tierchen für das Aquarium oder Terrarium fortgefangen wurde kamen auch Waldeidechsen und Blindschleichen hiervor und sogar die Ringelnatter betrieb dort die Froschjagd mit großem Eifer außer Goldammer Zaunkönig und Rotkehlchen brühten an dem buschigen Ufer noch die drei kleinen Laubsänger ferner der Sumpforsänger und einige Male hat sogar der Eisvogel dort seine Nesthöhle in die Wand getrieben und seine Jungen glücklich hochgebracht In diesem Jahre baute ein Schwanzmeisenpaar sein kugeliges Nestchen in die Zwille der Birke die unweit des Grabenbordes steht Nicht weit davon hat ein Sumpfmeisenpaar ein Nestloch in der Erde gefunden und weiter zurück brühte die zierliche Blaumeise in einem Spalt Baumläuferpärchen eine passende Stammritze für sein Nest gefunden und die Singdrossel beginnt sich in dem dichten Weißdorn einzurichten in dem die vorigen Jahre der Mönch brütete und unter dem der Hase so gern liegt Da hier selten ein Mensch geht äsen sich die Rehe gern den Graben entlang Jagd sie ein Hund so überfliehen sie einige Male den Graben bis der Hund ihre Graben hinein wartet eine Strecke in dem Wasser entlang und bringt so die Hunde in Verwirrung so ist hier immer allerlei Leben vom frühen Morgen an den Tag hindurch und auch des Nachts lebt und webt es dort im Frühling schwirren Eulenschmetterlinge um die Weidenschäfchen im Sommer sausen große Schwärmer über die Geißblatt Blüten und fallen der großen fuchsroten Fledermaus zum Opfer die ab und zu aus den Wipfeln herunter fährt denn das Gebiet über dem Graben ist eigentlich das Reich der Wasser Fledermaus die unablässig dicht über dem Wasser hin und her streicht und die Mücken fortschnappt mit Vorliebe jagen auch Waldkauz und Ohreule hier denn irgendeine Maus oder Ratte erwischen sie stets wintertags erscheint von weit her auch der Fuchs hier aber ehe es dämmerig wird schnürt er wieder in die großen Wälder zurück denn gar zu unheimlich ist es ihm so dicht bei der Stadt ab und zu verspätet er sich aber doch einmal und versteckt sich in dem Jungfichtenhorste in der Dickung oder nimmt weiterhin einen alten Kaninchenbau an den Fuchs wird nun nicht so leicht ein Waldwanderer gewahren es sei denn er sei schon bei dem ersten Drosselpfiffe draußen das andere Leben ist aber tagtäglich doch zu beobachten für den der dafür Augen und Ohren hat und der leise zu gehen versteht hier am Waldgraben Abschnitt 8 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox Aufnahme Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox .org Da draußen vor dem Tore von Hermann Löns Es steht die Welt in Blüte Ein Vers singt in mir den ganzen Tag ein Vers von einem Lied das ich vor mehr als Jahres Frist las Es steht die Welt in Blüte In Blüte steht dein Herz Die Sonne scheint heiß und das Grün kommt hell und die Vögel singen laut und die Falter fliegen froh und das schöne Lied ist in meiner Seele wie Sonnenschein und Knuspen brechen und Vogelsang und Falter flog und es scheint und sprießt und singt und flattert in mir den ganzen Tag Es steht die Welt in Blüte und wenn dann die Sonne die kalten Buchenstämme warm tönte und alles blitzen und leuchten ließ in meinem Walde, das Alte und das Neue, das Lebendige und das Tode, das junge Grün und das alte Laub, das dürre Gras und das frische Moos, die trockenen Reiser und die saftigen Blätter, dann zog Frühlingstrunkenheit in mein jungen Herz und mit lachenden Augen sah ich in den lachenden Tag. Ist sie noch da, die Kinderfreude? Lebt sie noch in dir, die alte Frühlingstrunkenheit? Kannst du noch lachend den Frühling in die Blauaugen sehen? Der Winter war lang und die Kälte war hart und der Wind war rau und böse. Vielleicht ist zu viel verfroren, ausgewindert ist die Hoffnungssaat und die Knospen sind tot gemacht von Frostnebel und raureif. Aber die Sonne ist so herrlich heiß und in jedem Garten sind bunte Blumen und ein Schmetterling tanzt über die Straße vor mir her. Gelb sind seine Flügel, goldgelb und jeder hat einen kleinen, roten Punkt. Grün ist die Saat und hell ist der Weg und blau ist die Luft. Alle Lärchen singen auf mich hinab. Vom Klosterpark lockt des Grünspechts Jubelruf. In blauem Duft liegt der Berg. Silbern blitzen die Flügel der Windmühle. Goldrot sind alle Häuser. Jeder Baum rührt seine Knospen. Braune Hasen spielen in der grünen Saat. Haubenlärchen jagen sich. Es steht die Welt in Blüte. Im Klosterpark ist der Frühling Alleinherrscher. Alle Knospen hat er geöffnet. Jeden Bodenfleck hat er bunt gestickt. Alle Vögel hat er Lieder gelehrt. Das trillert in jedem Strauch. Das flötet von jedem Wipfel. Das pfeift aus allen Kronen. Das schmettert in jedem Baum. Immer dasselbe Lied in hundert verschiedenen Weisen. Laut und leise. Keck und schüchtern. Zart und voll. Am Teich auf dem Hügel wird mir der Tisch gedeckt. Frühlingsfarben hat mein Mittagbrot. Gelb und weiß. Wie Hahnenfuß und Windrosen ist das Spiegelei. Wie Traubenkirschblüte die Milch. Wie Lärchensporblumen der Schinken so rot. Fink und Meise, Drossel und Starr, Rotschwanz und Trauerfliegenschnepper Machen mir die Tafelmusik. Und der Grünspecht hämmert den Takt. Die Hühner räumen dann ab. Ich dämmere in den Frühlingsnachmittag hinein. Wie das alles lebt und webt. Das zarte Birkengrün drüben hinter dem Teich. Das weiße Entenvolk im grünen Rasen. Das Schwanzmeißenpaar im Eichengeäst. Die dicken, aufbrechenden Kastanienknuspen. Die blitzblanken Starmetze hoch oben in den Wipfeln. Ein Zittern, ein geheimes Beben, Liegt in allen Knuspen, In jedem neuen Plättchen, In jeder hellen Blüte Und aus jedem Vogellide Bebt und zittert die Liebeslust Und die Lebensfreude. Aber aus dem Silberglöckchen Lide Des Rotkehlchens Bebt und zittert es am innigsten Von glücklicher Sehnsucht Und sehnsüchtigem Glück. Des Hahnes Krähen klingt anders Als Wintertags. Jubelnd wird es aus den Ställen Und der Kürgebrüll ist weich und voll. Ein lockendes Flöten schwebt in der Luft. Ein dunkler, silberfleckiger Uferläufer Taumelt über die Wiesen Jetzt hat er das Weibchen gefunden Und jagt es neckend hin und her Dort unten am Teichbord fallen sie ein Die zierlichen Vögel Alles hier ist jung und frisch Neu und schön Wie Silber blitzt die Pflugschar Wie Gold das aufgestapelte Brennholz Die jungen Nesseln strotzen von Frische Und üppiges Grün schmückt das giftige Schöllkraut am Zaun Lustig keckert der Laubfrosch sein Liebeslied Jubelnd schmettert der Fink von Liebe Zärtlich gurrend umknickst Der schwarze Täuber Auf dem silbern schimmernden Dache Sein weißes Holtchen Immer wieder jauchzt der Krönspecht Überall brummenstill vergnügt die Hummeln Und wohin die Augen fallen Ist ein Frühlingswunder Ein gelb-grün blühender Ahornbusch Ein Pfeilchen im Gras Ein goldener Stern Eine weiße, nickende Blume Ein Schmetterling Tiefschwarz und Elfenbeingelb Eine bunte, schimmernde Fliege Und ein Duft liegt im Walde Liegt über den Wiesen Verbindet Himmel und Erde Rasen und Wasser Boden und Tiere Schmilzt die weißen, rotfüßigen Enten Und die schwarzen Krähen Und bunten Hühner In das Gras hinein Webt die Frauen Die den Weg aufharken In das Bild Löst aller Bäume Umrisse auf Und lässt aller krönenden Kronen Kränzen verschwimmen In der großen, weichen, warmen Frühlingsstimmung Die über das Ganze fließt Und was der Frühling Alle Wesen für neue Künste lehrt Der Grünfink taumelt wie eine Fledermaus Vor seinem Weibchen her Der Star klappert mit den Flügeln Und tanzt und hopst und singt Seiner Liebsten alle Lieder vor Die andere kleine Dichter erfanden Und der bunte Eichelhäher Der selbst kein Lied dichten kann Nur schwatzen und plappern Auch er sucht Eindruck zu machen Mit anderer Sänger Lieder Aber der Zaunkönig Der Knirps Singt das perlende Lied Das er selbst ersann Laut und lustig durch den Park Das der rotschimmernde Turmfalk Ganz erstaunt über der Eiche rüttelt In der der Knirps herumhüpft In der knuspenden Kastanie Logt sehnsüchtig eine Finkenhenne Bunt flattert es heran Piept, girt und geht dann die Jagd los Durch das Astwerk der kahlen Eiche Die Eiche und die Kastanie Das sind Gegensätze Die eine voll von mächtigen Glänzenden, klebrigen Knuspen Aus denen die jungen Plattfächer kommen Die andere ohne jede schwillende Knuspe Schwarz, hart, kühl Der werbenden Sonne gegenüber Die Kastanie ist ein Südländer Die Eiche ein Niedersachse Die fangen nicht so leicht Feuer Aber wenn sie brennen Dann geben ihre Flammen viel Glut Über staubige Straßen Gehe ich zum Walde Da liege ich im Moos Und starre durch die Föhrenkronen In den hellblauen Himmel Über mir kreist ein Turmfalkenpaar Ein Kollkrabenpaar Schwebt mit großem Schwunge dahin Der Täubergurt Wirft sich in die Luft Und stiebt flügelklatschend Zu seiner Frau herab Ein Schwarzspecht Jagt lustig lachend Seine Braut Zwei Zitronenfalter Ein Tiefgelber Und ein Hellgelber Flattern an mir vorbei Ich starre in den blauen Von schwarzen Föhrenkronen Eingerahmten Fleckhimmel Einsam steht darin die Mondsichel Silbern und kalt Die teilt das Blühen der Welt nicht Die Einsame Die Uhlenflucht kommt Das Schummern fällt in den Wald Rot werden die Föhrenstämme Goldrot Goldrot auch die schwarzen Kronen Ein Waldkauzpaar schwebt vorüber Ein Nachtschwalbenpaar auch Rufend und pfeifend Irgendwo flötet die Nachtigall Es steht die Welt in Blüte Ende von Abschnitt 8 Abschnitt 9 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore Von Hermann Löns Das Moor Öde heißt man das Moor und traurig und verlassen Wer es so schimpft, der erkennt es nicht Niemals sah er es um diese Zeit Sein feinstes Kleid hat es an Ein Sammetbraunes, das mit grüner Seide benäht ist Mit weißem Pelz verbriemt Und goldene Spangen funkeln daran Im Frühherbst Wenn die Heide blüht Dann gewinnt dem Moore jeder Mensch Geschmack ab Und auch im Spätherbst Wenn das Birkenlaub goldgelb leuchtet Findet man es schön Jetzt fährt man an ihm vorüber Wen es aber gelüstet Aus dem Lärm der Stadt herauszukommen Und einmal allein zu sein Keine Menschen, um sich zu sehen Die überall die Wälder füllen Der muss in das Moor hinaus wallen Eine schön gewählte Straße Von hellgrünen, volllaubigen Birken eingefasst Führt ihn dorthin Fruchtbare Felder und helle Wiesen Lässt er hinter sich Hinter denen blaue Wälder Und die hohen Gehstrücken Dem Blick Halt bieten Und dann nimmt das Moorland ihn auf Mit Birkenbüschen und Wollgrasflocken Aber es ist nicht mehr das echte Große, unzerstörte Moor Das es vor zehn Jahren war Die Bodenbebauung riss große Stücke heraus Wiesen entstanden in ihm Obstgärten erwuchsen dort In denen hübsche grüne Häuschen liegen Erst eine halbe Stunde weiter Rechts von der Straße Beginnt das weite, breite Moor Zwischen dichten Birkenbüschen Führt der Weg Erst ist er noch graswüchsig Faulbaum, Weiden und blühende Ebereschen Rahmen ihn ein, bleiben dann zurück Und die Birke allein begleitet ihn Das grüne Gras auf dem Wege verschwindet Kahl wird der Weg An den Rändern liegen die alten gelben Blätter Des Pfeifenhalmes An deren Krausengewirr sich erst jetzt Die frischen Blättchen schieben Merkwürdig gekrümmte Zweige Und Wurzeln von Heide und Moorbeere Lauernden Schlangen ähnlich Fahlbraun oder Silbergrau Bilden am Wegrande wirre Knäuel Es ist eine seltsame Welt für sich, dieses Moor Eine Welt, die so gar nicht in unsere Zeit passt Willst du Ähnliches finden, so steige auf den Brocken Auf die Schneekoppe In der Tatra, in den Alpen Findest du dieselbe Pflanzenwelt Und im hohen Norden Eine Moorfahrt ist eine Nordlandsfahrt Nordisch ist alles, was du um dich hier siehst Die Pflanzen, die Tiere, das ganze Bild Laplands Moore Die sibirischen Tundren sind kaum anders Auch hier könnte das Rennen leben Auch hier das Moorhuhn fortkommen Auch hier könnten Seiden, Schwanz und Wacholder-Drossel brüten Überhöre den Pfiff der Ziegelei Das ferne Gedonner des Eisenbahnzuges Und du bist in der Tundra Dort wachsen Krüppelbirken wie hier Dort bildet die Moorbeere ebenso dichte Horste Dort kriegt die Moosbeere über die alten Torfmoospolster Dort füllt das Rentiermoos die Zwischenräume Zwischen den Heidekrautbüschen aus Dort bilden gelbgrüne Torfmoospolster feuchte Kissen Dort wird auch, wie hier, jetzt überall das Wollgras Seine weißen Seidenbüschel erheben Werden die hellgrünen und rosenroten Glöckchen der Moorbeere Von unzähligen Bienen und Fliegen umsummt sein Werden grüne Raubkäfer bei jedem Schritt aufblitzen Rote Wasserjumpfern knisternd vom Busch zu Busch schießen Auch dort wird, wie hier, von der Spitze eines Weidenbusches Der schwarzköpfige Rohrammerhahn sein kleines Lied zirpen Wird der Pieper singend emporsteigen Und trillernd niederwärts schweben Und rund umher wird auch da der Kuckuck läuten Es ist heiß Und hier, auf dem alten Stumpf einer Eiche, die das Moor einst verschluckte Setzt es sich gut am Rande des tiefen Torfstiches Sein tiefbraunes, klares Wasser ist leer von allem Leben Nur einige dünne, langbeinige Wanzen fahren über seinen Spiegel hin und her Aber keine Schnecke, kein Wasserkäfer, kein Fisch, kein Molch, kein Frosch lebt dort Alles, was dort unten wächst, ist ungenießbar Die algenähnlichen, bleichgrünen, schleimigen Zöpfe des Torfmooses Die starren Binsen auf der verrotteten Zwischenwand Das harte Wollgras auf dem Torfinselchenmark Kein Tier Stumm und tot ist dieses Loch Selbst die Libelle jagt hier nicht, weil sie keine Beute findet Sie schießt darüber hinweg und jagt dorthin, wo Froschgequark ertönt Dort stand der Torf nicht so hoch Dort gruben die Bauern bis auf die Lehmschicht Hier ist das Wasser nicht so herb Hier fasste das Kolbenrohr Fuß Hier siedelte sich Frosch bis an und der Wasserschlauch Süßes Schilf wächst hier und allerlei schmackhaftes Kraut Und darum ist hier auch Leben und Weben mancherlei Art Große grüne Frösche liegen faul Alle Viere von sich gestreckt auf dem Wasser Die Männchen im hellgelb-grün schimmernden Hochzeitskleid Lassen die weißen Schallblasen aus den Mundwinkeln quellen Und singen ihre Liebeslieder Langsam rudern sie zu den Weibchen Schauen ihnen zärtlich in die Augen Reiben ihre Nasen an ihren Und quarren immer zärtlicher Mit neckischem Sprung verschwinden die Schönen dort Wo die goldgelben rot getüpfelten Blüten des Wasserschlauches sich erheben Es ist ein seltsames Pflänzchen dieser Wasserschlauch Sein wirres zerfasertes Kraut ist mit einer Unmenge Bläschen bedeckt Deren jedes eine winzige Fischreuse darstellt Was dort hineingerät Das Würmchen Die Larve Der eben ausgeschlüpfte Molch Das ganz junge Fischchen Oder ein kleines Krebstier Es ist verloren Die nach innen gebogenen steifen Haare der Reuse Lassen es nicht eher los Als bis es verdaut ist Ein Räuber ist diese Pflanze Gerade so einer wie der hübsche Sonnentau Der dort seine roten, wie mit Diamanten besetzten Rosetten Über dem grünen Mose erhebt An seinen glitzernden Drüsenhaaren Bleibt allerlei winziges Schwirrvolk hängen Die Haare krümmen sich Überziehen es mit dem zähen Schleim Und das Blatt saugt ihre Weichteile auf Das Moorwasser und die Moorerde sind arm an Nahrung Darum müssen sich die beiden Kräutchen helfen So gut es geht Nur was sehr genügsam ist, kann hier fortkommen Wie die Heide, deren alter Blüten graue Perlen Dem Moore seinen Hauptton geben Von dem sich hier ein gelb blühender Stachelginsterbüschel Dort die rosigen Glöckchen der Rosmarinheide leuchtend abheben Wo aber die Bauern Sand auf den Damm fuhren, um ihn zu festigen Wo Pferdemist liegen blieb Da siedelt sich gleich allerlei anderes Kraut an Der Heidegger mit seinen goldenen Blüten Eine Miere, ein Knöterich und sogar ein Wegerich folgt dem Menschen hier Weißen Mannes Spur nennen ihn die Indianer Nordamerikas und hassen ihn Denn er zeigt ihnen überall der Bleichgesicht hervordringen Der Abend naht heran Vielstimmiger wird das Geläute der Kuckuke Die Turteltauben schnurren im Birkenwald Die Mücken erheben sich aus dem Heidekraut Wer die nicht vertragen kann, der muss jetzt gehen Aber die schönste Zeit für den, der gegen sie abgehärtet ist, beginnt erst Aus den Wiesen steigen die Nebel und ziehen durch die Birkenbüsche Im hohen Moor faucht und trommelt noch ein Birkhahn Die Nachtschwalbe spult und spinnt Jauchzt gellend und schlägt die Flügel zusammen Im Schilf am Grabenrand vor den Wiesen schwirrt der Heuschreckenfänger Mit dumpfem Heulen schwebt der Kauz über den Weg Und wenn das Abendrot hinter dem fernen Wald erloschen ist Meckern die Bikassinen und schnattern die Enten ringsumher Bis auch sie schweigen und nur das Singen der Mücken Und das ferne Quarren der Frösche die große heimliche Ruhe des Moores noch mehr verstärkt Wer dann durch das Moor geht, lernt es erst recht kennen In seiner erhabenen Ruhe Und fährt er in der Kühle zurück und kommt in die dumpfe, laute Stadt hinein Dann weiß er, wo er sich ausruhen kann Wird ihm des städtischen Lebensbunte Hass einmal zu viel Er geht in das Moor Ende von Abschnitt 9 Abschnitt 10 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore Von Hermann Löns Auf der Kuppe Immer wird es reichlich spät, ehe der Frühling sich des Brockens annehmen kann In diesen Jahren kam er erst ganz spät dazu Zu viel Arbeit hatte ihm unten im Lande der Winter gemacht So wurde es spät im Mai, ehe der Frühling dazu kam, an den Hohenberg im Harz zu denken Und als er mit der frohen Botschaft dort anlangte Fand er wenig Gehör Die Heidelbeersträucher wandten ein, dass es noch Nacht für Nacht friere Die Fichten meinten, es lege noch allzu viel Schnee Das Wollgras fand das Tauwasser zu eisig Und die weiße Kuhschelle erklärte, ehe nicht der Hexensand um ihre Wurzeln auch des Nachts locker bleibe Denke sie nicht daran zu blühen Vergebens redete der Frühling der Eberesche vor Dass ihre Geschwister im Tale schon im vollen Laube ständen Sie rührte sich nicht Er suchte dem Ampfer und dem Wohlverleih klar zu machen Dass es nun Zeit sei aufzuwachen Sie kümmerten sich nicht um ihn Er sprach der Krähenbäre und der Goldrute zu Aber er hatte keinen Erfolg Und wenn er auch der Krüppelweide und der Zwergbirke die besten guten Worte gab Es war alles in den Wind gesprochen Da stieg er zu Tale und holte sich Hilfe Aus dem Brockenfelde brachte er den Birkhahn mit Und als der drei Morgen hintereinander im Brockenmoore die Lärmtrommel geschlagen hatte Da hing der Weidenbusch Gold an seine Zweige Dann ging der Frühling zum Scharfensteine Und bat einige Finken ihn zu begleiten Und nahm vom Oderteiche einige Braunellen mit Und die schlugen und zwitscherten so kräftig Dass eine Wollgrasblüte neugierig ihr graues Köpfchen heraussteckte Und an einem Heidelbeerbusche verwunderte grüne Augen auftauchten Aber das genügte dem Frühling noch nicht Und so wanderte er zum Äckerloche Und bat den Steinschmetzer herauf Und vom Torfhaus das Laubvögelchen Und da der eine so lustig sang und krähte Und das andere so süß flötete und lockte So ermunterten sich Ampfer und Goldrute Habichtskraut und Lattich Simse und Binse Durchbohrten das fahle Gras mit scharfen Blattspitzen Trieben üppiges Grün aus nassem Gras Und spreizten sich über den braunen Flechten Und dem gelben Torfmose Eines Tages, als der Bussard auf Bitten des Frühlings Die Langschläfer der Brockenkuppe mit gellendem Katzenschrei höhnte Und eine Krähe sich bereit finden ließ, sie in rauer Weise zu verspotten Da schoben auch die Kuhschellen ihre blau gefrorenen Knospen Zwischen die musigen Granitgerolle hervor Aber nur ein ganz klein wenig Das der kalte Nachtwind sie nicht fassen konnte Schließlich wurde es dem Frühling dann doch zu langweilig Er pilgerte zornentbrannt nach Wernigerode und Ilsenburg Elbingerode und Harzburg Sprach lang und breit mit den Mauerseglern Und erzählte ihnen, da oben auf der Brockenkuppe Flögen sehr viele und ganz besonders fette und leckere Käferchen und Fliegen Die schwarzen Schreihälse glaubten es ihm Sie erhoben ihr Gefieder, ließen den Buchenwald und die Schlüsselblume hinter sich Sausten über schwarze Fichtenwälder und graue Steinhalden Und als der Frühling noch mühsam im nassen braunen Moore berganstieg Da lärmten die düsteren Gesellen schon um das Brockenhaus Und schimpften fürchterlich, denn oben in der Luft flog nichts Und was dicht über den Steinen schwirrte, das lohnte die Reise nicht Und husch waren sie wieder da, wo sie hergekommen waren Der Frühling aber lachte sich ins Fäustchen Er hatte seinen Zweck erreicht Die blauen Knospen zwischen den grauen Steinen Hatten das Gezeter der Turmschwalben vernommen Und was alles Reden des Frühlings nicht fertiggebracht hatte Das gelang den Seglern im Nu Wenn der Segler auf der Brockenkuppe jagt, dann ist es Zeit aufzuwachen Das weiß man dort oben So wurde es Ende Mai, ehe am Brocken der Frühling sein Recht bekam Die Buchenwälder unten im Harz standen schon im vollen Laube Und hatten die ersten Frühlingsblumen schon vergessen Das Windröschen war von der Sternmiere, das Lederblümchen vom Günsel, das Milzkraut von der Waldnessel abgelöst Auf den Wiesen drängten sich Schaumkraut und Knabenwurz Die Wolfsmilch vergoldete die Reine, die Obstbäume setzten schon Früchte an Und in den Gärten stritten sich Flieder und Goldregen um den Schönheitspreis Da fütterten die Spatzen schon über allen Dachrinnen ihre Brut Da tollpatschten schon Flücke Amseln in den Gärten Und da erst wurde auf dem Brocken der Frühling her Aber noch längst nicht überall Lange nicht am ganzen Brocken siegte im Mai der Frühling Und es war eigentlich erst der Vorfrühling, der sich dort, wo die Sonne hinkam, neben dem Winter behauptete Der von den schattigen Stellen nicht weichen wollte In den kalten Trümmerhalden und in den eisigen Schluchten ist es noch immer Winter Da blühen die Wintermose, da springt der Gletschergast umher Hüpft der Schnee floh, liegen Larven und Raupen und Puppen und Käfer und Schnecken Steif und starr unter Steinen vergraben Rührt sich noch keine Krüppelfichte Regt sich das zwergige Heidelbergestrüpp immer noch nicht Da ist es noch voller Winter Hart daneben aber ist es Vorfrühling Und noch ein wenig weiter voller Frühling Und je nachdem es den kundigen Brockenfahrer gelüstet Kann er bis spät in den Juni hinein, den Februar oder den März Den April oder den Mai hier wiederfinden und genießen Mit den Füßen im Nachwinter stehend, sich am Vorfrühling freuen und vom Frühling in den Winter hineinsehen Hier, wo die Sonne die Talflanke unter ihre Strahlen nehmen kann, ist lachendes Leben Von den Fichten hängen weich und zart die jungen Triebe Das lustige Laub der Heidelbeere ist mit leuchtenden Korallen überstreut Kräftig streben Fingerhut und Tollkirsche empor Hinter den braunen Wurfböden der Fichten spreizen sich die jungen Wedel der Farne Und neben ihnen zittern schimmernde Simsen Von den Birken rieselt das neue Laub Die grauen Steine umflicht das winzige Labkraut Jeder Wasserfaden füllt sich mit schwellenden Moospolstern Sobald die Sonne da ist, sinkt und klingt das ganze Tal Von der Spitze der Wetterfichte flötet die Misteldrossel Und die Singdrossel sucht sie zu übertönen Rundherum erschallt das selbstbewusste Geschmetter der Finken Und das schüchterne Gepiepse der Goldhähnchen zittert überall Am Bachdurchlasse wippt lockend und zwitschernd die Bergbachstelze über das nasse Gerölle Und vom Gischt umspülten Blocke im Bache gibt die Wasseramsel ihr Liedchen zum Westen Während aus dem Gedämmer der Fichten der Mindessang der Tannenmeise hervorklingt Und vom Windbruche der Braunelle und des Zaunkönigsweisen herüberschallen Bis des Baumpiepers heller Schlag alle anderen Stimmen zurückdrängt Dort aber, wo der Sonne der Weg zwischen den Fichten zu schmal ist Da ist es kalt und tot und still Da zeigen die Tannen noch keinen frischen Trieb Dort sind die Heidelbeerzweige noch dunkel und dünn Der Sauerklee hat das Blühen noch nicht gelernt Und die Fahne schieben kaum einige goldbraune Knöpfe aus dem Mose Denn rundherum lagert zwischen brummigen Felsblöcken der böse Schnee Und lässt sein bitterkaltes Wasser durch das Geröll sickern Und strenger Schatten wehrt aller Lebenslust Sobald aber der braune, nasse, weiche Weg das düstere Tannicht verlässt Und gelb und trocken und fest wird, ist das lustige Leben wieder da Es brummt und summt über dem leuchtend grünen Kissen der Steinklumpen Es schwirrt und flirrt um die jungen Tannentriebe Stahlfarbene und bronzeblanke Schnellkäfer schweben bedachtsam dahin Silberne Motten blitzen einher In dem Wasserloche wärmt sich der faule Bergmolch Rudern Schwimmkäfer, wimmeln Kaulquappen Und auf dem warmen Wegebord sonnt sich die schlanke Eidechse Und wieder verliert sich der Weg im kalten Dunkel des Tanz Und das junge Grün und das frohe Leben bleibt zurück Unheimlich starren graue Blöcke aus gespenstigen Schneeflecken Unbarmherzig kalte Rinnsaale schlüpfen über die verängstigten Farnstöcke Blutrote Wasseradern schleichen durch das schwarze Moos Aber schon lacht ein Schneefleck hell auf im Sonnenlicht Ein Meisenruf zerbricht die beklemmende Stille Und des Kuckucks lautes Geläute verkündet, dass das Sonnenreich wieder beginnt An bunte Steinblöcke geschmiegt Lächeln rosige Windröschen zu den blühenden Heidelbeerbüschen auf den Felsen hinauf Saftiges Milzkraut sperrt des Wasserfadenslauf Langbeinige dürre Wanzen huschen über den Spiegel des Wasserloches Und werfen unsinnige Schatten auf den klaren Kiesgrund Lustig kluckt und schluckt ein heimliches Wässerlein Alle Moospolster haben einen schimmernden Strahlenkranz Und jeder Fels macht sein freundliches Gesicht Im Gestrüpp raschelt es Es stiebt der gelbe Granitgruß Breit, faul und behäbig nimmt der Urhahn dort sein Sandbad Ab und zu mit dem gewaltigen Hakenschnabel eine Ameise oder einen Käfer aufnehmend Oder ein Blättchen rupfend Dann leuchtet sein Hals wie ein Kunstwerk aus edelster Bronze Jetzt reckt er den schweren Kopf Das leise Brechen, das hinter ihm erklang, weckt ihn aus seiner Behaglichkeit Die rote Maus, die an ihm vorüber schlüpft, die Eidechse, die über den Schotter zickzackt, sind nicht so laut Er richtet sich auf, macht einen langen Hals und poltert von dannen Dass der gelbe Gruß aus seinem Gefieder stolpt Aus der Deckung schiebt sich ein langer, schmaler Kopf Lässt lange Lauscher spielen Zieht einen langen Hals nach und einen langen Rücken Und groß und grau steht ein Stück Wild in der lachenden Sonne Und schiebt sich langsam zwischen den Felsblöcken weiter Bis es in den Tannen untertaucht Wo kein Weg und kein Steg störendes Menschenvolk herbeiführt Jetzt lässt es sich hier schon wieder leben Im Winter war es nur kümmerlich Jeden Tag dasselbe Tannenzweigspitzen und Heidelbeerkraut Das recht mühsam aus dem tiefen Schnee geschlagen werden musste Ein Glück, dass der Förster fütterte Sonst wäre es ganz schlimm geworden So denkt das alte Stück Und so denkt auch das Reh Das in dem Bruche zwischen den Steinblöcken und Tannengerippen umhertritt Und sich an dem jungen Grün äst Und auch der alte Hase denkt so Der der Länge nach in dem trockenen Hexensande liegt Und sich die liebe Sonne auf den Balk scheinen lässt Und der Fuchs nicht minder Der sich gar nicht weit von dem Hasen Auf einer warmen Steinplatte regelt Und die Birgherne verdaut Der sich heute früh zu Gemüte führte Im Winter hatte er sich mit Mäusen begnügen müssen Denn mit Fallwild steht es hier schlecht Die Grünröcke füttern zu gut Pieperarten, die sich oben auf der Kuppe und an ihren Geröll abhängen Mit Flugspiel und Liedvergnügen Und der Steinschmetzer, der über dem Alpengarten herumflattert Und seine Schalksnahweise ertönen lässt Und der Kuckuck, der hier die Pieper mit seinen Eiern beglückt Es kriecht und krabbelt allerlei Kerbtierzeug zwischen dem Grase Und es surrt und burrt vielerlei Volk Und seitdem sich die Nessel an den Schuttplätzen ansiedelte Fliegt sogar ab und zu ein bunter Falter hier Auch der Segler kommt Tag für Tag herauf Und erschreckt die Menschen Die vom Turm aus die Städte und Dörfer zählen Mit seinem schallenden Fittichschlage Und die weiße Brockenblume blüht zwischen allen grauen Steinen Die wenigsten Menschen aber, die die Bahn hier heraufführt Und die bis zum nächsten Zuge hier verweilen Oder die Nacht über, um die Sonne aufgehen zu sehen Lernen den Brocken und seinen Frühling so recht kennen Kaum einer klettert in eins der kalten Löcher Wo der Schnee noch hart und fest liegt Und wo sich zwischen dem wilden Felsengepolter Noch keine Spur eines neuen Pflanzenlebens zeigt Während dreißig Schritte davon Unterhalb des toten Zwergwäldchens Das seine vom Raureif zerbissernen Vom Schnee entkleideten Vom Tauwasser zerbeugten Silbergrauen Stämmchen Anklagend emporreckt Die Heidelbeeren abgeblüht sind Und die Eberesche ihre Silberknospen aufgrünen ließ Das Wollgras sich eifrig betätigt Und die Farne stolz in Erscheinung treten Auch an gemütlich brummenden Hummeln Giftig summenden Wespen Blitzenden Käfern und schimmernden Motten Kein Mangel ist Und sogar eine Schnecke ihr braunes Häuschen Über den Stein schleppt So viel Leben ist jetzt dort oben Dass sogar eine Krähe dort einmal Rast macht Und auch der Strauchdieb von Sperber lässt sich mal zu einem Abstecher Über die Kuppe verlocken Und streicht mit einem bunten Finken in den Fängental abwärts Seinem Horste zu Und die roten Kreuzschnebel lassen sich in den Krüppelwäldchen An den Abhängen der Kuppe mit ihrer Pflückenbrut auch bisweilen sehen Reisen aber bald wieder ab Wie denn auch das Rotwild, wenn es nächtlicherweise über die Kuppe zieht Weil da allerhand Kraut gedeiht, das weiter unten nicht vorkommt Von Tau und Tag wieder in die Dickungen unterhalb der Kuppe zurücktritt Leicht hat es aber das Leben nicht, sich am Brockenkopfe zu behaupten Allzu kalt sind die Nächte Und zu oft geht da ein messerscharfer Bitterwind Wenn der Himmel grau ist und die Luft kalt weht Dann decken die Brockenblumen die goldenen Perlen ihrer Kelche fest zu Und drücken sich fest an den Boden Die Käfer und Motten, Fliegen und Spinnen verschwinden unter den Steinen Pieper und Steinschmerzer rennen stumm durch das Gestrüpp Der Fink ruft trübselig und die Braunelle lässt sich nicht vernehmen Und tot und öde, wie im Nachwinter ist es um das Brockenhaus Fährt aber der Wind mit den Wolken zu Tale, bekommt die Sonne wieder Vorhand Dann lachen überall die weißen Blumen Dann ist der Frühling wieder da auf der Kuppe Ende von Abschnitt 10 Gelesen von Lissi Schneider Abschnitt 11 von Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt Gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Grün sind die Wälder, die Wiesen sind bunt, laut ist das Gebüsch und die Luft lebt von kleinem Getier Und doch fehlte noch etwas in dem bunten Bilde Ein silbernes Blitzen, ein goldenes Funkeln, ein weiches Knistern, ein hartes Rascheln Kein Mensch vermisste es Und nun es da ist, um alle Gräben sirrt, an allen Teichen schwirrt, die Wiese belebt und die Heide erfüllt, sieht jedweder darüber hinweg Die erste Blume, den ersten Falter, begrüßt der Mensch mit frohen Blicken Andächtig stimmt ihm das erste Lärchenlied Und sogar das Erscheinen des Maikäfers ist ihm eine Freude Aber die Wasserjungfern, deren funkelnde Leiber und schillernde Flügel so viel Leben in die Landschaft bringen Die sieht er kaum Und sieht er sie, so bleiben seine Augen kalt und sein Herz erwärmt sich nicht Aber wären sie nicht da, so wäre der Sommer nicht so lustig Verpfuscht wäre er und misslungen Fehlten ihm die schimmernden, flimmernden Schillebolde Deren Leiber wie aus Edelerz gebildet sind Und deren Flügel aussehen als Beständen sie aus Tautropfen und Sonnenschein Deren Pracht herrlicher ist als die der schönsten Falter Und deren Flug stolzer ist als der der Schwalben Zu fein sind sie für der meisten Menschen plumpe Sinne Zu schnell für ihre langsamen Augen Die wunderbaren Sonnenscheinflieger Denn die Sonne ist ihr Gestirn Ohne sie leben sie nicht Je heißer sie scheint, desto besser geht es ihnen Dann fahren sie hin und her Und morden, was ihre Flugbahn kreuzt und schwächer ist als sie Mücke und Fliege, Käfer und Schmetterling Streiten mit den Köpfen gegeneinander anrennend um die Weibchen Bis sie sich eins erkämpfen und, zu seltsamem Schnörkel mit ihm verschlungen Ihre wilde Fahrt fortsetzen Sobald sich aber die Sonne hinter den Wolken versteckt Der Himmel grau und die Luft kühl wird Verlieren sie allen Mut und jede Kraft Matt sinken sie hinab, klammern sich an Halmen und Stängeln fest Unfähig zu rauben, nicht imstande sich zu freuen Doch wenn Sonnenlicht und Sonnenwärme ihnen neues Leben schenken Dann tauchen sie wieder auf, um die Luft mit Silbergeflitter und Seidengeknister zu erfüllen Unbeachtet von der Menge, aber doch von heimlicher Wirkung auf Auge und Herz des Menschen Der sieht sie nur, wenn sie ihn dazu zwingen Wenn sie sich zu Tausenden und Hunderttausenden zusammenrotten Sodass die blödesten Augen danach blicken müssen Wohin sie sich auch richten Libellen und nichts als Libellen An allen Zäunen und Hecken An allen Bäumen und Büschen An allen Mauern und Wänden Haften sie Vom ersten Fluge ermattet Und die Luft ist erfüllt von ihnen In ein und derselben Richtung, mit seltsam stetigen Fluge Gänzlich verschieden von den jähen hastigen Bewegungen, die sie sonst zeigen Fahren sie dahin Hier eine, dort drei, dort wieder welche Und immer neue, einzelne kleine Trupps, dichte Schwärme Eine unendliche, unregelmäßige Heerschar von unzählbar vielen Stücken Woher kommen sie? Vielleicht aus dem meilenweit entfernten See Oder aus dem noch entfernteren Flusse Dort haben sie über ein Jahr als sonderbare Gespenstige, breitbäuchige, dickköpfige, glotzeugige, dünnbeinige, schlammfarbige Larven gelebt Haben ihre Unterkiefer mit der furchtbaren Greifzange vorangeschnellt Anfangs um winzige Krebstiere von Punktgröße zu fangen Dann, als sie nach jeder Häutung wuchsen Um sich an Froschlarven, Schnecken, Würmern und Fischbrut langsam und bedächtig heranzupürschen Oder, kopfüber an einem Rohrhalme hängend sie durch die Anstandsjagd zu erbeuten Den Winter verbrachten sie fast ohne bewusstes Leben Halbstarr am Boden liegend Im Frühling warfen sie das Larvenkleid ab und nahmen Nymphenform an Und schließlich, als der Mai eine Hitzewelle nach der anderen über das Land fluten ließ Verließen sämtliche Nymphen derselben Art und Altersgruppe an ein und demselben Tage das Wasser Krochen an Schilf, Rohr und Ufersteinen empor Die Hülle zerbarst Und aus den unheimlichen Geschöpfen des Wassers wurden die reizenden Luftwesen Aber wohin wandern sie und aus welchem Grunde? Wir wissen es nicht In der Richtung, die der Zug einhält, liegt auf viele Meilen hin kein See Kein Strom, die ihnen dazu dienen könnten, ihre Eier abzulegen Und warum wandern sie nicht Jahr für Jahr, sondern nur in großen Abständen? Wir haben keine Antwort auf diese Frage Und weshalb wandern bei uns nur zwei Arten Der Breitbauch und der Vierfleck Aber keine der vielen anderen, ebenso häufigen Arten Wir finden keine Erklärung dafür Wir sind sehr aufgeklärt geworden heute Wir glauben nicht mehr, dass, wenn Schillebolde und Weißlinge in unzählbaren Scharen reisen Oder wenn Seidenschwänze und andere fremde Vögel sich sehen lassen Oder wenn ein Schwanzstern am Himmel steht Dass das Zeichen sein, die der Himmel uns gibt Auf das wir uns auf Krieg, Pest und Hungersnot vorbereiten sollen Darum sind wir aber doch nicht viel klüger als unsere Urahnen Und haben für Vorgänge, die wir Tag für Tag um uns sehen, keine Deutung Denn auf der Schule lernen wir wohl, wie das Okapi lebt Und was ein Kiwi ist Von den Libellen aber, die Tag für Tag unsere Blicke kreuzen, lehrt man uns fast nichts Schmetterlinge und Käfer, allbekannte Tiere sammeln wir Molche und Laubfrösche nicht minder uns vertraut Halten wir in Aquarien und Terrarien Wem aber fällt es ein, sich über die vielfachen Formen der Wasserjungfern zu unterrichten Von der gewaltigen Edellibelle bis zur stecknadelfeinen Schmaljungfer Und wen gelüstet es, ihre Larven zu halten und zu beobachten Kaum, dass wir an der Schleuse stehen bleiben Und dem Hochzeitsfluge der prachtvollen, tiefdunkelgrün, prächtig blau Und vor dem braun gefärbten Seejungfern vor der Schilfwand zuschauen Wahrlich ein Bild, das jedes Menschen Augen freuen muss Achtlos gehen wir vorüber Blitzt die ganze Weißdornhecke von den Flügelchen der himmelblau, blutrot und grasgrün gefärbten Schlankjungfern Und wir denken nicht daran, stehen zu bleiben Jagt die herrliche Waldlibelle so dicht an uns vorüber Dass wir das köstliche Blau ihrer mächtigen Augen Die edle Färbung ihres schlanken Leibes Und den feinen Goldglanz ihrer Schwingen genau zu erkennen vermögen Gerade der Edellibelle zuzusehen lohnt sich Ihr Flug allein ist der Aufmerksamkeit wert Er ist so sicher, so stetig, so zielbewusst wie der des Falken So schnell wie der der Schwalbe und doch ohne Hast und Unruhe Schnelligkeit und Ruhe sind in ihm vereint Es ist ein rasendes Gleiten, an jehes Schweben eine Gelassenheit bei aller Geschwindigkeit Herrlich anzusehen Wie ein himmelblauer Pfeil durchschneidet sie die von allerlei Kleingetier durchblitzte Luft auf der Jagd nach Beute Ein Zufahren und der weiße Falter ist gepackt Im Fluge verzehrt sie ihn und streut seine lichten Schwingen in das dunkle Moos Hell leuchtet sie dort auf, wo die Sonne den Weg bescheint Um gleich darauf im tiefen Schatten zu verschwinden Denn sie scheut den Schatten keineswegs wie die anderen Jungfern Sie ist so stark, dass sie auch ohne Sonnenlicht auskommen kann Und eine Edellibelle sogar, die seltsame euleneugige Abendjungfer Verschläft den Tag über im Blätterschatten und fliegt erst bei Sonnenuntergang aus Und erst wenn das Tageslicht gänzlich geschwunden ist, kehrt sie in ihr Versteck zurück Um es wieder zu verlassen, wenn die Sonne abermals nahen will Sobald ihr voller Schein aber da ist, verschwindet die Abendlibelle wieder Und macht den Tagjungfern Platz Den großen und kleinen, breiten und schmalen Denen, deren Leib wie grünes oder rotes Erz aussieht Oder die den Eindruck machen, als seien sie mit hellblauem Mehl bestäubt Das schwirrt und flirrt laut und leise Ruschelt und raschelt Fährt jeder hin Flattert langsam umher Blitzt und blinkt und gleist und glimmert Eine ist immer noch schöner als die andere Aber die allerschönste, das ist die Libellenkönigin Größer als die anderen Edellibellen ist sie Noch viel vornehmer gefärbt und stolzer als alle anderen in ihrem Fluge Wo es wild und lustig hergeht, da wohnt sie nicht Der stille, einsame, verborgene Waldsee ist ihr Reich Dort herrscht sie unumschränkt Sie ist kühn und mutig Naht sich ein Reh dem Ufer oder gar ein Mensch Sofort ist sie da, betrachtet den Eindringling Und im nächsten Augenblick jagt sie schon wieder dort Wo die Mummeln ihre weißen Blüten entfalten Oder da, wo der Pfingstvogel sein Nest gebaut hat Bald hier, bald dort leuchtet ihr königsblauer Leib auf Soeben schimmerten ihre goldenen Flügel noch an der Krone der Eiche vorüber Und jetzt blitzen sie schon über der rosenroten Dolde der Blumenbinse Und gleich darauf über den weißen Nixenblumen Jetzt jagt sie in heftigem Ansturme ein fremdes Männchen ihrer Art in die Flucht Und nun hat sie eine fette Schlammfliege gepackt, die sie eben verzehren will, als sie ein Weibchen erspäht Die Beute zwischen den Zangen haltend jagt sie hinter ihm her Treibt es über die Binsenhalme und an den Schwertlilien vorüber in den dunklen Wald hinein Und auf das blanke Wasser hinaus, um dann in rastlosen Fluge weiterhin ihr Gejeit fortzusetzen Wie der stille Waldsee seine eigene Libellenart hat und die kühle Schneise So leben am Seeufer andere Arten als bei der Mergelgrube Das Bergland besitzt seine besonderen Formen und Moor und Heide desgleichen Während andere am liebsten im grünen Wiesenlande jagen oder über den gelben Getreidefeldern Überall, wo sie sich zeigen, der Landschaft einen Zug von Lebensfreude und Sorglosigkeit verleihend Aber das sieht nur so aus, denn es sind grimme Mörder, die zierlichen Geschöpfe Wie die zierlichen Schmaljungfern winzige Fliegen und Blattläuse von den Blättern pflücken So erhaschen die größeren Arten alles das, was sich in der Luft tummelt Falls es nicht zu dickschalig und zu groß ist Die einen jagen auf Mücken und Stechfliegen, die anderen auf Bremsen und Falter Und da sie viel Nahrung brauchen, um den Kräfteverlust, den ihr rasender Flug hervorbringt, zu ersetzen So nützen sie wohl ebenso viel, wenn nicht mehr, als die Vögel, die sich von Ungeziefer ernähren Und so machen sie das wieder Wett, was sie als Larven an Fischbrut sündigten Sie selber aber dienen allerlei Getier zur Nahrung Die dicke Kreuzspinne fängt sie im Netze Die schlanke Eidechse hascht sie im Sprunge Der Würger spießt sie auf einen Dorn Der Turmfalke greift sie am Tage Und bei Nacht nimmt die Nachtschwalbe sie von den Zweigen Doch ihre Bedeutung liegt nicht in ihrem Nutzen oder Schaden Ob dürre Heide oder üppige Wiese Ob tosender Wildbach oder langsamer Fluss Ob ernstes Moor oder lachendes Tal Mehr als alle anderen Insekten geben sie der Landschaft Leben Achten wir auch nicht bewusst auf sie Das Blitzen ihrer Flügel, das Funkeln ihrer Leiber, das leise Ruscheln und das laute Rascheln ihrer Schwingen Hinterlässt doch seine Eindrücke bei uns Nicht das, worauf wir bewussten Blicks unsere Augen richten, wirkt am stärksten auf uns Gerade das, was wir anscheinend übersehen, erregt zumeist die tiefsten Stimmungen Lässt uns, ohne dass wir es ahnen, den Tag schöner finden, das Leben leichter tragen Und sei es auch nur das Knistern und Schimmern der Libellen Ende von Abschnitt 11 Abschnitt 12 von Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore Von Hermann Löns Am Sommerdeich Neben dem Flusse, seine unzuverlässigen Wellen bewachend wie der Hund die Herde, damit sie nicht vom Wege laufen und Schaden machen, geht der Sommerdeich Je nachdem der Fluss sich benimmt, so verhält sich der Deich Wo der Strom eine scharfe Biegung macht, sodass man ihm ansieht, dass er Unfug vorhat, da bleibt er ihm dicht auf der Naht Wenn er aber sinnig gerade ausgeht, dann kümmert er sich nicht so sehr um ihn Alle paar Tage gehe ich gern den Deich entlang, weil es dort so vielerlei zu sehen und zu hören gibt und zu riechen desgleichen Denn hier riecht es anders als im Bruche und auf der Heide Der Schlick vom letzten Hochwasser strömt in der Sonne einen strengen Geruch aus Und wenn ich im langen Grase liege und in den blauen Himmel hineinsehe Und dem klirrenden Schrei der weißen Seeschwalben vernehme und dem Kluxen und Platschen der Wellen am Ufer lausche Und fern heult der Dampfer, dann ist mir mitunter so zumute, als wäre ich an der See Aber wenn sich dann eine leichte Brise aufmacht und den Duft des Ruchgrases zu mir herweht und den der Linden blühte Und die Schwalben zwitschern und ganze Flüge von jungen Spreen brausen über mich hin Dann schmecke ich, dass die Luft süß ist Es liegt sich prachtvoll unter der Krauseneiche hier Um die wie eine Laube ein Kreis von hohen dunklen Stechpalmen steht Wenn ich hier liege, denke ich gar nicht daran, dass ich irgendetwas zu tun habe Das Wasser kluckst und platscht im Ufergebüsch Der Südwind ruschelt im Rohre Die Grasmücken singen in den Hagen Die Schwalben zwitschern in der Luft über mir In der Eiche schwatzen die Hempflinge Die Bienen summen und die Hummeln brummen Die Wasserjumfern knistern Die Grillen geigen und die Heuschrecken fiedeln Alles das zusammen ist wie ein einziges Wiegenlied Bei dem man an nichts denken mag Sondern sich immer nur recken und strecken möchte Und wenn eine Kuh aufbrüllt Eine Krähe quarrt Ein Kiebitz ruft Oder die Mädchen, die zum Melken gehen Ein altes Lied nach einer süßen Weise singen Nichts davon stört den Frieden des Sommertages Jenseits des Flusses wenden sechs Mädchen Heu Immer in einer Reihe Bald dicht am Ufer Bald oben an der Hecke Sie sehen zu hübsch aus, die Sechse Alle in derselben Tracht In den weißen Helgoländern Den roten Leibchen, die am Halse und über den braunen Armen Ein Stückchen weißes Linnen freigeben Und in den blauen Röcken mit den weißen Schürzen Je nachdem sie her oder hin wenden Sehe ich die blanken Hakenstiele Und die zwölf braunen Arme blitzen und leuchten Oder es kommen noch die sechs Gesichter dazu Die bei jeder Wendung aufleuchten und verschwinden Und hier und da und dort in den Wiesen sind ähnliche Gruppen von Mädchen und Frauen Alle in derselben Tracht Auch sonst ist noch allerlei zu sehen Ein Dutzend schwerer schwarz-weißer Kühe steigt langsam und besonnen das Ufer hinab Und wartet in das Wasser Laut schlürfen sie Und schlagen dabei wild mit den Schweifen Weil die Bremsen um sie im Gange sind Und die Blinden fliegen Auf ihren breiten, glatten Rücken Laufen die blanken Sprehen hin und her Und suchen ihnen das Ungeziefer ab An dem sandigen Ufer des Werders Trippeln zwölf Kiebitze umher Ringeltauben kommen angeflogen Und tränken sich Und mit hellem Getriller Dicht über dem Wasser herstreichend naht der Uferläufer Und lässt sich auf dem Schlick nieder Während hinter dem Treibholz Alle Augenblicke der schwarz-weiße Hals eines Reiers aufzuckt Der dort auf Ugleis fischt Aus dem Weidicht schwimmen Rohrhühnchen Flüchten aber wieder gewarnt von dem Gezeter der Elster Denn am Ufer entlang schaukelt sich der Gabelweih Unter mir liegt ein runder, tiefer Kolk Von Schilf, Rohr, Pumpkeulen und Kalmus eingefasst Ganz bedeckt von den breiten, blanken Blättern der Seerose Zwischen denen die großen weißen Blumen leuchten Das Rohr ist durch Flochten von der Uferwinde Deren weiße Trichterblüten es beleben Und an fünf Stellen brennen die rosenroten Dolden der Blumenbinse im hellen Sonnenlichte Aber herrlicher als alle diese Blumen sind die gewaltigen goldgelben Blütenschirme der Riesenwolfsmilch Die an drei Stellen Büsche von Manneshöhe bildet Jedes Mal wenn der Wind auffrischt Wirft er mir den betäubenden Honiggeruch der stolzen Blume zu Die so aussieht als gehörten Palmen und andere Südlandsbäume in ihre Nähe Aber auch ganz in meiner Nähe ist es wunderhübsch An den hohen Beinwellstauden hängen weiße und blaue Glöckchen Ein großer weißer gelbgeäugter Stern steht auf langem Stängel neben dem anderen Wunderbare Disteln mit dicken purpuren Blüten Die mit zartblauen Staubfäden geziert sind Sehen stolz auf das Labkraut hinab Das einen goldenen Teppich vor ihnen ausbreitet Ein Heckenrosenbusch prangt über und über in Blütenpracht Und damit der Schleedorn dagegen nicht so kahl aussieht Hat ihn die Klingelwicke ganz mit herrlichen blauen Blumen umsponnen Während ein bunt blühendes Geißblatt der Hainbuche denselben Liebesdienst tut Davor aber protzt der Rheinfarren mit lauterem Golde Als wollte er es dem Johanniskraute gleich tun Das sich aber noch neben ihm behauptet Zumal des Baldrians weiße Dolgen ihm einen schönen Hintergrund geben Weil hier so viele Blumen wachsen Fliegt auch so viel buntes und blankes Getier Und deshalb sind auch solche Unmengen von Schwalben da Rauchschwalben mit roten Kehlen Steinschwalben mit silbernem Bürzelfleck Die grauen Uferschwalben, die so gemütlich schwatzen Und hoch in der Luft die wilden Turmschwalben, die Schreihilse Jetzt kreischen sie alle auf einmal los Und hetzen den Lärchenfalken Der von dort her, wo die braunen schwarzhäuptigen Heidberge gegen die weißen Wolken stehen, gekommen ist Um zu rauben Um den Turmfalken aber, der über dem Klee-Stück rüttelt, kümmern sie sich nicht Es ist so vieles hier zu sehen, dass ich nicht damit zu Ende komme Und wenn ich jeden Tag hier liege Ein hoher Mauerpfeffer wächst aus der Deichböschung heraus und hüllt sie in reines Gold Darüber ragen die rosenroten Häupter der Sandnelke Und überall funkeln die rubinroten Blütchen der Kartäusernelke über den sammetweichen Kätzchen des Mausegläs Dann kommt ein Würger angeflogen und spießt eine Wasserjumpfer auf den Schleenbusch neben seine übrigen Vorräte Eine große Seemöwe, die der letzte Sturm in das Land geweht hat, jagt am Ufer entlang Am Werder stellt's der Brachvogel entlang Und hier und da und dort ist ein Storch zu sehen Nicht nur tagsüber ist es herrlich hier, sondern ganz besonders des Abends Wenn das Kreuzchen umfliegt und in allen Kölken und Gräben die Frösche prallen Und das Wasser aussieht, als Flöße es über schieres Gold Aber noch schöner beinahe ist es morgens Wenn die Wiesen vor Tau blitzen Und durch den Nebel, der über dem Flusse steht, die Reiher dahin rudern wie Schatten aus der Vorzeit Auch wintertags, wenn Randeis an dem Weidicht entlang rasselt Und der ganze Marsch und die fernen Heidberge weiß sind, ist es schön hier Auf andere Art zwar, aber doch schön Denn schön ist es immer, hier am Sommerdeich Ende von Abschnitt 12 Abschnitt 13 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriFox-Aufnahme Alle LibriFox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriFox.org Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Die Bigbeere und ihre Geschwister Ein großer grüner Teppich, dicht mit dunkelblauen Perlen bestickt, bedeckt den Boden des Waldes hier Süße Perlen sind es, bei Groß und Klein beliebt und begehrt Bigbeeren Und so reich wie in diesem Jahre haben sie lange nicht getragen Denn als sie blühten, war es warm und still So dass die Bienen flogen und sie befruchteten Unsere Bigbeere, anderswo Heidelbeere, Besinge oder Blaubeere genannt Findet sich überall bei uns, wo der Boden kalkfrei ist Sowohl in der Ebene wie im Bergland Und selbst unsere Kalkgebirge beherbergen sie da, wo eine Lösdecke über dem Kalkstein liegt In anmoorigen Teilen, Wäldern wie hier, entwickelt sie stellenweise drei Fußhohe Stämmchen von der Dicke eines kleinen Fingers Während sie im Allgemeinen nur einen bis anderthalb Fuß hoch wird Unsere norddeutsche Tiefebene, mit ihren großen auf Sand und anmoorigem Boden stehenden Wäldern Ist so reich an ihr, dass von hier aus eine lebhafte Ausfuhr nach ganz Deutschland mit ihr getrieben wird In der Hauptsache werden die Früchte frisch mit Milch oder Zucker genossen Vielfach auch eingekocht oder in Pfannkuchenform gegessen Und sie geben einen vorzüglichen Saft, der mit heißem Wasser, Zimt und Zuckerzusatz fast ganz so wie Glühwein schmeckt Wie denn überhaupt die Heidelbeere in Verdacht steht, den Hauptbestandteil bei der Herstellung billiger Rotweine zu liefern Die Frucht ist sehr gesund und nachweislich übt sie auf den Rückgang der Darmerkrankungen der Kinder einen großen Einfluss aus So bekannt die Bigbeere ist, so unbekannt ist ihre nächste Verwandte, die Moorbeere oder Rauschbeere, im Osten Brunkel genannt Sie übertrifft an Höhe des Wuchses die Heidelbeere bedeutend und wächst in mehr oder minder großen, meist rund gestalteten Horsten, deren untere Zweige fest auf dem Boden liegen Im Gegensatz zu der Bigbeere, die den Wald vorzieht, liebt sie das offene Moor und für viele Moore ist sie eine der bezeichnendsten Pflanzen Die jungen Stämme und Zweige sind helllederbraun, die älteren fahlbraun und silbergrau Die verkehrt eiförmigen, sehr schwach gezähnelten Blätter haben nicht das kräftige Grün der Bigbeerenblätter, sondern einen bläulich-grünen Ton, der sich im Herbst zu brennendem Gelbrot umfärbt Die Blüten sind ebenfalls geschlossen wie bei der Bigbeere, doch kleiner und blasser Die Früchte, den Heidelbeeren ähnlich, nur sehr hellblau bereift und innen blasser Ihr Geschmack ist ähnlich, nur etwas herber Die Moorbeere kommt in allen unseren Mooren vor, die nicht auf feinem Sande stehen Sie will geschiebereichen Sand Wie die Bigbeere, so geht auch sie ins Gebirge Vorausgesetzt, dass es kein Kalkgebirge ist Oder dass eine starke Moor- oder Lösdecke den Kalk überdeckt Wo sie vorherrscht, kann man stets darauf rechnen, die Kreuzotter anzutreffen Während ihr Fehlen darauf schließen lässt, dass diese Schlange dort nicht vorkommt Der Umstand, dass die Kreuzotter und die Moorbeere in einem gewissen Durch die Bodenbeschaffenheit bedingten Zusammenhange stehen Hat wohl dazu geführt, dass ihre etwas faden, aber bekömmlichen Früchte In den meisten Gegenden Deutschlands nicht verwertet werden In Russland und Sibirien bilden die Früchte ein ganz bedeutendes Volksnahrungsmittel Und es ist zu wünschen, dass ihr Wert auch bei uns mehr erkannt werde Denn sie sind, weil der Wuchs der Moorbeere höher ist als der der Bigbeere Viel leichter zu pflücken als die Bigbeeren Noch geschätzter als die Bigbeere ist die Kronsbeere, auch Preiselbeere genannt Sie wächst an denselben Standorten wie die beiden vorigen Zieht aber den ausschließlichen Nadelwald vor In Wuchs, Belaubung, Blüte und Frucht unterscheidet sie sich bedeutend von den beiden vorigen Arten Denn sie ist ein niedriger Halbstrauch, der viele Ausläufer treibt Und dadurch große, zusammenhängende Rasen bildet Ihre Blätter fallen im Herbst nicht ab, wie bei der Big- und Moorbeere Sondern sind immer grün, lederartig und glänzend Ihre Blüten stehen in Scheintrauben und haben keine geschlossene, sondern eine offene Krone Und ihre Früchte sind nicht blau, sondern scharlachrot Ihre wirtschaftliche Bedeutung ist noch viel größer als die der Heidelbeere Sie ist so groß, dass der Staat sich veranlasst sah Für die beiden Erntezeiten Aufgangspunkte festzusetzen Und, um der Zerstörung der Sträucher vorzubeugen Das Pflücken mit dem Kamme zu verbieten Die großen Nadelholzwaldungen unserer Tiefebene Beherbergen gewaltige Bestände der Kronsbeere Und in Unmassen gehen ihre Früchte im Herbst nach auswärts Die Früchte werden größtenteils als Kompott Und zwar zum Teil allein, teils mit Birnen und Äpfeln gekocht, verwandt Als frisches Kompott isst man sie selten Obgleich es, besonders von den Früchten der letzten Ernte, ganz vorzüglich ist Wie denn auch der davon gewonnene Saft ebenso erquickend ist Wie Himbeer- und Johannisbeersaft Unsere vierte und unbekannteste Heidelbeerart ist die Moosbeere Ein zierliches, rankendes Sträuchlein mit feiner, myrtenähnlicher Belaubung Zierlichen, denen der Türkenbund-Lilie ähnlichen Blumen Von großen, rötlichen oder rotbäckigen, sehr sauren Beeren Das Sträuchlein wächst in unseren Hochmooren und sowohl in der Ebene wie in den Bergen Und liegt eng angepresst auf dem feuchten Torfboden und dessen Moosbedeckung Sodass es wenig auffällt, obgleich seine Ranken sich viele Fußweit erstrecken Wenn, was allerdings nur in Abständen von mehreren Jahren vorkommt Die Moosbeeren reichlich tragen So sehen die damit bestandenen Torfmoosflächen herrlich aus Auf den hellgrün-seidenen Torfmoospolstern liegen dann Wie geschliffene Korallen auf einem Kissen Die zierlichen Früchte in solchen Mengen Als wären sie dort ausgeschüttet Da die Früchte mühsam zu sammeln sind Denn man muss sie förmlich von dem Moose abkämmen So werden sie bei uns fast gar nicht genutzt Obgleich der daraus gewonnene Saft Bei reichlichem Zuckerzusatze Eines der besten Erfrischungsmittel ist In Russland nimmt man den unversüßten Saft Statt des Zitronensaftes Dem er in seinen Eigenschaften fast gleich kommt Zum Tee Und in Schottland gilt das Cranberrygelee Als feinste Füllung für Kuchen und Omelettes Und England verbraucht alljährlich ungeheurer Mengen Schottischer und skandinavischer Moosbeeren Außer diesen vier einheimischen Arten Hat man noch die aus Nordamerika stammende Großfrüchtige Moosbeere hier und da bei uns angesiedelt In Amerika hat diese Heidelbeerart Aber sehr große wirtschaftliche Bedeutung Und in den Staaten Wisconsin, New Jersey und Michigan Wird sie sogar angebaut Und der aus dem Anbau erzielte Erfolg ist so groß Dass das nasse Moorland, das sie verlangt Dem besten Ackerboden an Wert gleich kommt Dort legt man in den Mooren Abfuhrwege Hölzerne Geleise und Wirtschaftsgebäude an Mäht die Moorgräser tief ab Lockert die Grasnarbe Und pflanzt im Abstande von 15 cm die Stecklinge ein Die bald anwachsen Die aufschießenden Sauergräser und sonstigen Gewächse Die Moosbeeren ersticken Balzt man nieder Überschwemmt im Oktober die ganze Anlage Und lässt erst im Mai das Wasser ab Wodurch man die Pflanzen vor dem Auswintern schützt Unsere Heidelbeerarten haben nicht nur für den Menschen Sondern auch für die Vogelwelt eine große Bedeutung Und das Vorkommen von Birkwild Ist fast ganz an das der Moor und Moosbeere geknüpft Der Jäger trifft im Spätherbst und Winter Stets das Birkwild in den Mooren Und lichten Birkenbeständen an Die die Moosbeere beherbergen Der Forstmann dagegen sieht die Bigbeere und die Kronsbeere Nicht gern im Walde Wenn erstere auch eine gute Äsung für das Wild abgibt Aber diese beiden Halbsträucher Wie auch die Heide Besitzen in ihren Blättern so viel Gerbsäure Dass die Blätter nur sehr langsam verrotten Und so bildet sich unter der den Sauerstoff Der Luft abhaltenden Schicht Trockener Blätter Eine eigenartige Von ihrer Farbe Bleisand genannte Erdschicht Die fast ganz undurchdringlich Für die Wurzeln der Bäume ist Und die an feuchteren Stellen zu der Bildung des Ortssteines führt Der dem Forstmanne so viel Schwierigkeiten bei Aufforstungen bereitet Das ist aber auch die einzige unangenehme Eigenschaft Der Bigbeere und ihrer Geschwister Ende von Abschnitt 13 Abschnitt 14 Aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Katharina Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Das Rosenrote Land Vom Lindenbaume fiel das erste gelbe Blatt Herbstseide zieht über die Stoppel Die Wiesen blühen nicht mehr Georginen und Totenblumen prahlen in den Gärten Die schönste Zeit ist vorbei Für die Heide aber kommt sie erst Dreimal hatte sie sich schon fein gemacht Im Frühjahr mit silbernem Wollgras ihre Moore geschmückt Im Vorsammer mit goldenen Ginsterblüten die Hügel ausgeputzt Und späterhin einen herrlichen Teppich neben den anderen gebreitet Blumenbunte Wiesen, schneeweiße Buchweizenbreiten und Lupinenfelder Gelb wie Honig und duftend wie diese Nun aber legt sie ihr Staatskleid an Das rosaseidene Heftet flimmernde Pailletten auf ihre Schleppe Himmelblaue kleine Falter Trinkt ihr Mieder mit einem feinen Duft von Honig Heftet einen Strauß Azurna Enzianen daran Und schlingt den Erbschmuck aus purpurnen Korallen in ihr roggenblondes Haar Die Oerika blüht Heilt es durch die Städte Und die Stadtmenschen Heidhungrig und heißhungrig nach Blumen und Sonne Kommen angezogen Erfüllen die Stille mit Liedertafelgesang Raufen bündelweise das blühende Heidekraut aus Hinterlassen Papierfetzen und Flaschenschärben bei den Denkmälern der Vorzeit Schmachten und schwärmen von Heidfrieden und Heidpoesie Und kehren wieder heim und denken, dass sie die Heide nun kennen Die aber erschließt sich ihnen nicht so leicht So wenig kennen sie sie, dass sie von der blühenden Erika mit dem Ton auf dem E schwärmen Aber der Ton muss auf dem I liegen Und nicht die Erika, die Glockenheide ist es Die dem Lande den Rosenschimmer gibt Denn deren Blumen sind schon längst vertrocknet Und nur hier und da ist noch ein blühender Busch zu finden Sondern die Kaluna ist es Die Sandheide Das bescheidene Sträuchlein hier auf den dürren Flächen Wo die Schnucken weiden Hoch und stark aber dort in den moorigen Gründen In die nur der Jäger sich hineintraut Wer bloß auf den sandigen Höhlen bleibt Wo der Erdboden fest und trocken ist Der lernt die Heide nicht kennen Wie der ihr Volk nicht erkennt Der nicht sieben Schöffel Salz mit ihm teilte Wer die stillen Gesichter mit den kühlen Augen und den verschlossenen Lippen betrachtet Der denkt vielleicht, dahinter sei nicht Feuer noch Flamme Nicht Wunsch noch Wille Aber es hat seine Geheimnisse Die es in fest verwahrten, eisenbeschlagenen Truhen verbirgt Erbtümer aus den Zeiten, da es sich mit Römern und Franken Nordmännern und Wendenvolk herumschlagen musste Und die gespenstigen Meerenhäupter über den Strohdächern und den Rauchfängen der Herde Erzählen, dass der Glaube an Bode und Tor heute noch nicht ganz erloschen ist Auch das Land selber birgt Erinnerungen mannigfacher Art Gewaltige Bauwerke aus ungefügen Granitblöcken aufgeschichtet Umgeben von vielen Hunderten von Hügelgräbern Steinbeile, Bronzekälte, Eisenschwerter und allerlei Schmuck aus Edelmetall Die geben Kunde von den Völkerwellen, die hier hin und her fluteten Von den unbekannten Menschen der Steinzeit, die vor den Kelten flohen Bis diese den Langobarden weichen mussten Die aber schlugen sich mit den Sachsen herum Bis sie sich schiedlich vertrugen Um gemeinsam den Anprall der slavischen Sturmflut abzuwehren Die weit in das Land zwischen Elbe und Weser hineinspülte Bis ihre Macht sich brach Und Slaven und Germanen neben und durcheinander Sich zu gemeinsamer friedlicher Arbeit zusammentaten Nachdem jahrhundertelang die Weiler in Rauch aufgingen Und hüben und drüben das Blut reichlich floss Noch andere Andenken an die Vorzeit hält das Lande eingeschlossen Beim Torfmachen, bei Entwässerungen und Erdarbeiten Werden gewaltige Eichenstimme bloßgelegt Werden mächtige Eibenstimme aufgedeckt Die Früchte von Hasel und Hainbusche an Orten gefunden Wo heute Torf ansteht und Heide wächst Und außer Birke und Eller kein Nabholz gedeiht Feste Beweise dafür, dass bis auf die nassen Gründe Und die dürren Höhen ein lockerer Eichenhain das Land bedeckte In dem ein fleißiges Volk wohnte, das sein Vieh weidete Und seine Äcker bestellte Das nach der Nordsee hin und bis Byzanz Pferde, Wolle, Felle, Wachs und Honig handelte Bis der Franke einbrach Mit Gewalt und List das Land an sich brachte Das Volk umbrachte oder verschleppte Und den Rest unter das Kreuz zwang Weite Strecken wurden damals wüst und vermorten oder verheideten Weitere Wüstungen brachte dann die Feudalzeit mit ihren ewigen Kriegen mit sich Die Saline zu Lüneburg und die Hafenbauten Hollands fraßen die Eichenwälder auf Und so entstand das, was man da nennt, die Lüneburger Heide Bis auf die letzte Zeit war sie ein unbekanntes Land So unbekannt, dass sie als eine trostlose Wüste galt So dass ein französischer Schriftsteller von ihr schrieb Sie werde bewohnt von Noch heute trifft man in Büchern allerlei falsche Beschreibungen von ihr an Als gäbe es dort nichts als platte, dürre, heidwüchsige Flächen Und es ist doch ein Land, reich an lachenden Flusstälern Bewachsen mit meilenweiten Wäldern Besät mit stattlichen Weilern, Dörfern, Flecken und kleinen und größeren Städten Ein Land, das eine fleißige, wohlhabende Bevölkerung beherbergt Seitdem es sich nach dem Dreißigjährigen Kriege von dem grauenhaften Elend Das Dänen und Schweden, Wallonen und Kroaten und nicht zum mindesten deutschblütige Kriegsvölker ihm brachten Und von dem in den Kirchbüchern und Schatzregistern mancher Name ausgegangene Höfe und Dörfer meldet Von denen es dort heißt Liget Wüste Freilich umfasst es auch weite Strecken Ödland Meilenlange Heiden, so leer wie eine Bettlerhand Nur hier und da mit krüppligen Wachholdern und grausen Kiefern bestockt Unübersehbare Moore, deren Eintönigkeit kaum ein Baum unterbricht Breite Brüche mit undurchdringlichen Dickichten Unheimliche Wildwälder von selber angeflogen In denen es nicht Weg noch Steg gibt Doch das gereicht der Bevölkerung eher zum Nutzen als zum Schaden Denn es bietet auf lange Zeit Tausenden von Menschen Gelegenheit Sich ein eigen Stück Land zu erwerben Von Jahr zu Jahr nehmen die Einöden mehr ab Die kahlen Heiden werden aufgeforstet Die Brüche zu Wiesen und Ackerland gemacht Wo einst Hirsch und Sau, Schreiadler und Wald durchhausten Wo Heide und Wollgras wucherte, stehen Häuser, weidet Vieh Rauschen goldene Ehren das hohe Lied vom Bauernfleiß Kreuz und quer zerschneiden Eisenbahnen und Straßen das Land Und an ihnen entlang rückt die Bebauung Heute schon ist die Heide das nicht mehr, was sie vor 50 Jahren war Und in abermals 50 Jahren wird niemand mehr das Recht haben, ihr den alten Namen zu geben Weichlich wäre es, darüber Wegklage zu erheben Das Christentum hat nichts nach dem künstlerischen Gehalt des Urglaubens gefragt Als es ihn bis auf den Wurzelstumpf mit Feuer und Schwert vernichtete So kümmert sich auch die Kultur nicht darum Schreitet sie voran und nimmt sie dem Lande ihr altes Gewand Es ist auch sehr die Frage, was in Wirklichkeit schöner ist Eine rosenrote Einöde, die auf einer gefütten Meile Keinen zehn Menschen Nahrung bietet Als die fruchtbar gemachte Scholle, die 100 nährt Unsere überfüllten Städte haben uns sentimental gemacht Sodass wir das wilde Hochgebirge und die Wüste Heide schön finden mussten Die den schönheitsfrohen Griechen nichts bot als Schrecknisse und Langeweile Und, Hand aufs Herz, wo ist die Heide am schönsten? Wo wirkt das Hochgebirge am tiefsten auf uns? Da, wo nichts und weiter nichts vor uns liegt als das Wüste Land oder Klippen und ewiger Schnee Oder dort, wo ein weißer Weg auf dem rosigen Hügel Eine graue Windmühle vor dem blauen Himmel oder eine Sennhütte oder eine Brücke Menschheitsspuren uns mit der Natur verbinden? Wo das nicht der Fall ist, zerdrückt das Gebirge den Menschen, zerquetscht die Heide ihn Mit den gebahnten Wegen hört alle Heidschwärmerei auf Da zieht sich ein Moor hin, meilenweit, meilenbreit Kein Weg führt dadurch, selbst die Jäger wissen nicht, wie die Jagdgrenzen laufen Daumendick sind am Grunde die Heidbüsche und ihre Spitzen reichen dem Wanderer bis an die Brust Kein Haus, kein Kirchturm, keine Windmühle überschneidet den Himmelsrand Heide, Heide, nichts als Heide, soweit man sieht Die allerschönste, rosenroteste, honigduftendste Heide Laut vom Gesumme der Bienen, bunt von dem geflatter blauer Schmetterlinge Überflittert von zahllosen Libellen Flimmernd und glimmernd in der Sonne Überspannt von einem lichten, von weißen Wolken gemusterten Himmel Allerschönheit voll und doch unheimlich Tod und schrecklich für den einsamen Wanderer Der der auszog, um Heidfrieden und Heidschönheit zu finden Und nun dasteht, ein Häufchen Unglück Ein Nichts in dieser unwegsamen, unwirklichen, unendlichen, rosenroten Wüste nei Und in sich nach einem einzigen Menschen schreit Und wenn es auch ein landfahrender Stromer wäre Oder kommt er von der Straße ab und verläuft sich in der kahlen Schnuckenheide Auf deren hungriges Blühen die Sonne herniederprallt Oder gerät vom Wege und irrt im Bruchwalde umher In dem eng verfilzten, dumpfen, schwülen Wo die Otter am Boden kriecht und die Luft von stechendem Geschmeiße lebt Oder steigt im Torfmoch umher, bis er nicht mehr aus- und einweist Weil überall der Boden nachgibt Oder er geht in später Dämmerung einen schmalen Weg Der ihn über eine Wacholderheide führt Und rechts und links und fern und nahe stehen Gespensterhafte Gestalten, die ihn drohend anstarren Dann weiß er, dass das Land Über dessen rosenrote Pracht er in Entzücken geriet Als er am herrlichen Mittag auf der Kuppe des Hügels Unter der Schirmkeeper rastete Und es unter sich liegen sah Lachend und lieblich Ein einziges großes, schön bewegtes Blumengefilde Das es seine Tücken und Gefahren hat Und seine Geheimnisse Wie die ernsten, aber freundlichen Leute In dem großen, strohgedeckten Hause Wo er um einen Trunk Wasserbad und Kaffee und Honigbrot bekam Ohne dass er dafür zahlen durfte Aber davon weiß das fröhliche Völkchen nichts Das zu der Zeit, wenn der Honigbaum Wie der Heid ja das Heidland nennt Am Blühen ist Sonntags zu Hunderten aus den Eisenbahnwagen quillt Mit Hurra und Joche die Sandwege entlang wandert Von der blühenden Oerika schwärmt Den Schnuckenschäfer dumm fragt Und nach bequemer Fahrt Erkleckliches und Vertilgen von Schinkenbutterbroten Und Dickmilch leistet Ein angenehmer Ausflugsort ist es ihm Ein bequemer Spielplatz für große Kinder Eine billige Erholungsstadt Und so krimmelt und wimmelt es denn Um diese Zeit da überall von Menschen Bauen sich von Jahr zu Jahr mehr Stadtleute dort an Schnurren die Räder Donnern die Autos auf allen Straßen Wachsen Hotels und Restaurants Wo einfache Dorfkrüge standen Fehlt es immer mehr an eigener Art Das einst so missachtete rosenrote Land Ende von Abschnitt 14 Abschnitt 15 Aus da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt Gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Die Teiche Weit vor der Stadt Zwischen Hügeln verborgen Liegen zwei Teiche Kein Reiseführer nennt sie Keine Karte führt sie an Und so flutet der Strom der Ausflügler An ihnen vorüber Nur einige wenige Naturfreunde Suchen dort seltene Blumen Und stellen den Käfern und Schmetterlingen nach Ab und zu verirrt sich ein Maler dorthin Und wenn nicht die Jungens aus dem nächsten Dorfe Einen Ausflug dahin machen Um trotz der halb verwitterten Warnungstafel In dem flachen, klaren Wasser zu baden Dann ist es außer der Bestell- und Erntezeit Dort still und ruhig Und höchstens ein Jäger Pirscht den Hulsrand ab Zweimal war ich dort gewesen Einmal im Spätsommer Als die reine Bund waren Von hohen Blumen Und später im ersten Frühling Als die blassgelben Schlüsselblumen Den knuspenden Wald Mit ihrem feinen Pfirsichduft erfüllten Und die hellblauen Waldfeilchen Aus dem braunen Fallau bebrachen Als ich neulich der Stadt müde war Da fielen mir die Teiche ein Und zogen mich zu sich Der Tag war heiß und durstig In ländlichem Wirtshausgarten Saß ich unter weißblühendem Strauche Und hörte dem Mönch zu Der ununterbrochen Aus den fruchtschweren Walnussbäumen Sein silberhelles Liedchen Bald laut, bald leise sang Und dem Esel Der seine Freude Über den schönen Tag Ausdruck gab Auf seine Art Und als die Sonne Nicht mehr ganz so heiß schien Da ging ich Durch die Felder den Bergen zu An einer unendlichen Weizenbreite Deren sattgrün-gelbe In der spät Nachmittagssonne glitzernde Leicht im Winde fließende Fläche Nur sparsam mit rotem Mohn Hellblauen Kornblumen Und dunklem Rittersporn durchwirkt war Zog sich der graublaue, staubige Weg Lange hin Bis am Kamme des Anberges Die goldig leuchtende Fläche Halbreifer Sommergerste sichtbar wurde Und dann führte eine dürre Trift Aus dem Felde zum Berge Buschwald deckt den Hang Ein niedriges, dichtes Durcheinander Von Hainbuche und Rotbuche Hasel und Eiche Masholda und Kornelkirsche Am Wege leuchtet ein hoher, hellblauer Ehrenpreis Blaue Glockenblumen nicken Gelb-weiße Sternblumen erheben ihre breiten Schirme Über den Boden kriecht das wilde Süßholz An den Rosenbüschen schimmern die letzten Blüten Hier und da erhebt ein rosenrotes Knabenkraut Seine duftenden Rispen Durch die Ackerfurchen, in die das Regenwasser Ehren und Halme fest hineingewalzt hatte Suchte ich mir den Weg nach dem feuchten Wiesental Und als ich höher stieg, sah ich das Wahrzeichen der Teiche Die hohen Pyramidenpappeln hinter dem Rücken des Hügels auftauchen Sie sind keine große, landschaftliche Sehenswürdigkeit Im landläufigen Sinne, die beiden Teiche Zwei flache Wasser, von Rohr umrahmt Zwischen kahlen oder mit Getreide bestandenen Nach der einen Seite bewalteten Hügeln liegend Mögen sie viele Leute kalt lassen Ich aber liebe sie In ihrer Weltabgeschiedenheit liegt ihr Zauber Vor dem Holze, unter den niedrigen, geköpften Hainbuchen Und den hohen, raschelnden Eschen Muss man stehen und nach dem Einschnitt sehen Durch den der Weg an den strengen, herben, hohen Pappeln vorbeischleicht Die Sonne muss hinter dem Walde stehen Und auf dem Wasser liegen, das die zarten, braunkrünen Töne der Hügel angenommen hat Ein leiser Wind muss wehen, dass das Rohr rauscht Und dass seine vorjährigen Blütenrispen schwanken So traf ich es Er griff die Weise auf und verstärkte sie auf den doppelten Umfang Ein alter, dicker, braun-schwarzer Frosch Dessen Rücken ein schmaler gelber Strich zierte Gab, wie ein Vorbeter, dreimal das Zeichen Und aus dem Rohr, aus den Pumpkeulen Fiel die ganze Froschgemeinde im Chor ein Allein der Drosselrohrsänger Ist mir schon Fahrt und Weg wert Karl, Karl, Kick, so singt er Das quietscht und quarrt, gellend und grell Aber es passt wunderschön Zu dem Rauschen des Rohrs Dem Plärren der Frösche Dem Schrei des Wasserhuhns Alle Rohrsängerarten haben diese Töne Als Grundlage ihres Gesanges Aber die im weiten Gebüsch des Ufers Am Waldrand und im feuchten Feld leben Die stimmen es in die Umgebung hinein Der Drosselrohrsänger aber Der nur im großen Rohrwald lebt Verzichtet auf alles liebliche und gefällige Beiwerk Über das freie Wasser jagen einzelne große Jungfern Mit blau bereiften Hinterleibern Das Volk gab ihnen einen hübschen Namen Aber es sind böse Räuber Pfeilschnell schießen sie hin und her Ihre ungeheuren, halbkugeligen, gläsernen Augen Spähen nach einer harmlosen Fliege Wie Falken stoßen sie darauf zu Fassen sie und zermalmen sie Zwischen den schrecklichen Kiefern Verwandte davon winzige, fadendünne, himmelblaue Jüngferchen Flirren zu Hunderten am Strande herum Und bedecken jeden Binsenhalm mit langen, hellblauen Auswüchsen Auch diese zierlichen Geschöpfe, die aussehen, als lebten sie von Tau und Blumennektar Sind Räuber Die dicken Schleier aber Die, langsam mit den rot gerenterten Flussen rudernd Unter ihnen das Wasser ziehen Sind, so gefräßig sie aussehen Harmlose Tiere, die vorlieb mit allem nehmen, was am Boden fault Auf dem Kalkschutter des Uferrandes ist ein schwärzliches Gewimmel Hunderte und Hunderte von eben entwickelten Fröschen hüpfen da durcheinander Hunderttausende von Eiern schwammen im Frühling hier Viele verfaulten, wurden von Pilzen verdorben Von den Hunderttausenden von Kaulquappen schluckten Tausende Molch und Hecht Und von den Tausenden von Fröschen, die auskamen Werden mehr als drei Viertel noch vor dem Herbst zugrunde gehen Die wenigsten werden groß werden Und an schönen Abenden hier quaken mit ihren Eltern und Urgroßeltern Es ist überall gleich, in der Natur und bei den Menschen Der Anfang, das ist das schwerste Nachher geht es schon Das winzige Rosensträuchlein hier am Wege kann nicht aufkommen Immer wieder treten es die Schafe in den Grund Dem großen Strauch daneben, der ganz voll rosiger Blüten hängt Kommen die Hufe und Mäuler nicht nahe Er weiß sich zu wehren In seiner Jugend lernte er es Und jetzt ist er stachliger als jeder andere Rosenstrauch Hinter dem Holze stieg eine schiefergraue Wetterwand hoch Schob sich vor die Sonne und wuchs bis in die Mitte des Himmelsgewölbes hinein Der Wind frischte auf, fuhr in hastigen Böen durch die Kronen und über das Röhrricht Aus dem klaren, stillen Teich wurde ein schwarzes, wildes Wasser In einzelnen, rotglühenden Fetzen brannte die Sonne durch die schwarze Wolke Die Pappeln bogen sich ächzend Staubwirbel tanzten über die Abhänge Im Rohr siedete und kochte es Und die Wellen klatschten mit hartem Schlag an das Ufer Die stille, träumerische Ruhe der Landschaft war mit einem Ruck vorbei Keine Lerche sang mehr in der Luft Kein Ammer im Rosentorn Die Fische waren verschwunden Die Frösche hörten auf zu krölen Der Rohrsänger ganz allein kümmerte sich nicht um Sturm und Gewitterdrohen Dicht am Wasserrande saß er hoch oben auf schwankendem Halm Und rief sein hartes Lied laut und schrill Als wäre das Pfeifen des Sturmes, des Rohres Rauschen und des Wassers Klatschen Nur die Begleitung dazu Als der Sturm sich erhob und die Pappeln sich bogen Da hatte ich mich innerlich ein bisschen geduckt Aber der kleine Vogel beschämte mich Ich sah voll Verachtung nach den beiden Tauben Die angstvoll zu Holze flogen Und ging langsam meinen Weg entlang Das kecke Rohrsängerlied im Herzen Einmal hörte ich es noch hinter mir herrufen Kick, kick Und als ich mich umsah Da hatte die Sonne ein großes Loch durch die Wolken gebrannt Große, rote und goldene Lichter auf das Wasser geworfen Den roten Ackerhang vergoldet Und Rohr und Risch mit Flittern und Flimmern besät Und solange sie schien Blieb ich stehen unter den Pappeln Als sie aber hinter dem Walde verschwand Und die pleierne Wolke ihr Andenken auslöschte Verließ ich die düsteren Teiche Ende von Abschnitt 15 Abschnitt 16 von Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt Gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Die Düne Hinter der Feldmark des Eschs leuchtet aus den Föhren ein gelber Fleck hervor Eine Binnendüne ist es Aus feinem Sande bestehend Einst wird sie hier in der Gegend die erste Besiedelung getragen haben Denn vor ihr war Sumpf und hinter ihr ein See, der im Laufe der Jahrtausende vermoorte Dort, wo der Wind den Sand fassen kann und der Regen ihn auswäscht Finden sich allerlei Andenken aus längst vergangenen Zeiten Als das Moor hinter ihr noch ein See war, werden sich Fischer auf ihr angesiedelt haben Später ist das Land vor der Düne unter den Pflug gekommen Und obgleich die Düne sich kräftig gegen die Bauern wehrte und ihnen heute noch zu schaffen macht So verschwindet sie doch immer mehr Ihre Sandmassen werden als Streusand abgefahren Dienen zum Bau von Straßen Zur Befestigung der Moore und zur Auflockerung lehmiger Ackerflächen Eine Fläche nach der anderen wird aufgeforstet oder abgefahren und in Acker verwandelt Und wo einst der Birkhahn balzte und die Nachtschwalbe schnurrte Brütet die Wildtaube und singt die Feldlärche Noch heute sind hier in der Feldmark überall an den Wegen und in den Gräben Die Spuren der ehemaligen Beschaffenheit des Geländes zu finden Haben auch die Feldfrüchte und deren Begleitpflanzen die Hauptmenge des Landes mit Beschlag belegt Hier und da stockt an der Wegeböschung noch Sand und Glockenheide Wuchert Heidegger und Kugelblume, Quendel und Kriechweide Und die Waldeidechse, der das Bauland verhasst ist, kann sich immer noch halten Die gelben Blüten des Färbeginsters und die roten Köpfe des Bergkläs deuten andererseits wieder an Dass der Sand hier nicht Alleinherrscher ist Sondern dass der Einfluss der Bodenbeschaffenheit der Berge bis hierher reicht Je mehr man sich aber der Düne nähert, umso häufiger werden die Sandpflanzen Sowohl die Wilden in den Gräben und an den Böschungen wie die Zahmen auf dem Acker Der Weizen und die Bohnen bleiben zurück Hafer und Roggen bekommen vorhand Und dicht unter dem Holze zeigen der Lupine dicht gedrängte goldene Kerzen an Dass hier der arme Sand das große Wort führt Dicht neben der Roggenstoppel bedeckt die graue, dürre Rentierflechte die Grabenböschung Und ein dürftiges, schwarzes Wiedertonmoos Zwei Pflanzen, die dem Bodenkenner verraten, dass hier viel Kalk und noch mehr Schweiß nötig ist, ehe das Land Frucht trägt An der Wegeböschung steht der bloße Sand an Er ist so fein, dass er wie Pulver durch die Finger läuft Weht der Wind von Nordwesten, so pustet er den Flugsand in die Felder hinein Deswegen haben die Bauern ihn mit Hagen aus Föhrenbusch eingehegt, damit er sich wieder begrünen Zuerst lässt sich eine Säge auf ihn nieder, deren queckende Stöcke ihn zusammenhalten Mose und Gräser siedeln sich an und bilden eine Decke, die den Regen festhält Dann kommt der Mensch und pflanzt die Kiefer an Und aus der Düne wird Wald, oder er kalkt die ebenen Flächen und macht sie zu Ackerland Vor zehn Jahren sah es unterhalb der Düne noch Wild und Wüst aus und die Bauern nannten die Gegend das Jammertal Heute sind nur noch kleine Sandblößen frei, sodass der Wind kaum Unfug treiben kann Früher kam die Düne in die Feldmark, heute rückt die Feldmark der Düne auf den Leib Im landläufigen Sinne ist die Gegend langweilig Steht man oben auf der Düne, so hat man zwar einen ganz hübschen Blick über das Moor und auf die Felder und Wälder Doch die meisten Wanderer werden nicht zufrieden sein mit dem, was die Natur ihnen hier bietet Wer aber Freude daran empfindet, den stillen Kampf zu beobachten, den die Bauern mit der Natur führen Und wer nebenbei Sinn für das eigenartige Pflanzen- und Tierleben hat, das an den Sand gebunden ist, für den lohnt sich der Weg über die Düne Und es gibt schließlich noch mehr zu finden, als man vermutet Nicht allein die ursprüngliche Pflanzen- und Tierwelt bietet allerlei anziehende Erscheinungen So findet sich das reizende gelbe Katzenpfötchen hier und der kleinste, aber schönste von unseren drei Goldraubkäfern Auch der Kampf, den hier die Vertreter von zwei Floren, der des Sandes und der des Moores mit der des Kalkes führen, ist recht fesselnd Und zudem bietet die Art und Weise, wie der Mensch mit Forst, Acker und Wiesenbau, Verkehr und Industrie den armen Sand zwingt, sich nutzbar zu machen Hübsche Gelegenheit zu lehrreichen Betrachtungen Im Norden, Südosten und Süden der Düne ragen Schlote in den Himmel Die nördlichen gehören den Torfwerken, die südöstlichen der Ziegelei, die südlichen dem Kaliwerk an Drei verschiedenen geologischen Zeitaltern, dem Alluvium, Diluvium und dem Tertiär entsprechen sie Die jüngste Erdschicht, das Moor, ward zuerst verwertet Anfangs nur zur Brandtorfgewinnung Dann nützte der Mensch den diluvialen Ton zu Ziegeln aus Schließlich machte sich die Industrie die Moore dienstbar und gewann ihnen Torfstreu und Torfmull ab Und zu allerletzt fraßen sich Fallmeißel und Diamantbohrer in das Tertiär und suchten die Kali-Salze Seltsam mutet es den einsamen Wanderer an, wenn er von der Düne aus die drei verschiedenen Schlotgruppen überblickt Zu seinen Füßen rinnt der feine weiße Sand Wind und Regen, Bliesen und Wuschen, schwarze Urnentrümmer und schmale graue kantige Feuersteinsplitter frei Vor undenklichen Zeiten lag ein Fischerdorf hier auf dem Sandberge Während die meisten Männer auf dem See auf Fang fuhren, blieb ein Mann zurück Grob Feuersteinknollen aus dem Sande und schlug nach uralter Technik Beile, Messer und Sägen daraus zurecht Und ein anderer holte Ton und formte Töpfe und Schalen daraus Im Sande liegt ein Knochenstück Es ist ganz leicht Jede Spur von tierischem Stoffe ist daraus verschwunden Das reine Kalkgerüst blieb zurück Es ist das Stück von der Schädeldecke eines Menschen Eines der Fischer, Töpfer oder Flimmsteinmesserschläger der alten Siedlung Daneben liegt ein rostiger Nagel Lege noch ein Stückchen grüner Bronze daneben, wie sie sich vielleicht hier auch finden mag So hätte man die Leitmetalle aus den drei wichtigsten Abschnitten der menschlichen Kulturgeschichte beieinander Den bearbeiteten Feuerstein, die Bronze und das Eisen Dort pfeift die Lokomotive der Kleinbahn Von der anderen Seite geht ein Zug der Staatsbahn ab Man hört sein Fauchen Auf der Landstraße lärmt ein Kraftwagen dahin Die Torfloris rattern aus dem Moore heran Aus dem Laube der Pappeln an der Landstraße blitzen die weißen Isolatoren der Telegrafenstangen heraus Ein Radfahrer flitzt über den festen Weg, der von der Landstraße aus nach dem Dorfe führt Über dem Walde da unten wandert langsam eine runde Kugel, an der ein Körbchen hängt Ein Militärluftballon ist es Wie weit wir es gebracht haben Und wir haben außerdem Röntgenstrahlen, Radium- und Serumtherapie, drahtlose Fernsprechung, rauchloses Pulver, Fernrohre und Mikroskope Und sind trotzdem in der Technik von der Zeit, in der der Mensch zuerst das Eisen schmolz und formte Nicht so weit entfernt wie der Mensch, der zuerst Eisen bearbeitete, von dem, der sich mit Bronze behalf Und der Mensch der Bronzezeit von dem des Steinzeitalters Streng genommen war die Steinzeit die Urzeit, die Bronzezeit das Mittelalter und mit dem Eisen begann die Neuzeit Heute hat der Fortschritt Eilzugsgeschwindigkeit angenommen Es gibt kein dörfliches Leben mehr, keine ländliche Abgeschlossenheit Rad, Telefon, Landstraße, Eisenbahn, Kraftwagen verbinden Großstadt und Kleinstadt, Kleinstadt und Dorf Düne und Moor, die seit Jahrhunderten Urlandsinseln in dem Kulturlande bildeten, verschwinden Das Dorf baut die Düne, das Torfwerk, das Moor ab Hier entsteht Acker, dort Wiese In 50 Jahren ist die Düne verschwunden, ist das Moor Bauland Dann knattern Luftfahrzeuge über die Wälder und der Gemeindevorsteher bekommt jeden Morgen von der Wetterwarte drahtlos den Wetterbericht Kein Bauer miet dann mehr mit der Sense, die Maschine tut die Arbeit Unter den hohen Föhren auf der Düne stehen bunte Bauten Ein Genesungsheim entstand da und reiche Stadtleute haben dort ihre Sommerhäuser Denn dieselbe Eisenbahn, die dem Lande die Leute nimmt, bringt ihnen wieder Menschen Wer das alles nicht glauben will, der denke daran zurück, wie es vor 50 Jahren hier aussah Oder vor 25 oder vor 10, als noch kein Lorigeleise die Düne zerschnitt Und hinter dem Moore sich noch nicht die Schlote der Torfwerke erhoben Noch kein Mensch an Kali dachte und der Bauer darüber gelacht hätte, wäre ihm gesagt Die Dörfer bekämen Bahnhöfe und die Fuhrwerke würden ohne Pferde fahren Und heute sind die Bahnhöfe da Als das erste Automobil durch das Dorf dahin rappelte, warfen die Schnitter alles fort, was sie in den Händen hatten Und eine alte Frau sagte das Ende der Welt an Heute dreht kein Mensch mehr den Kopf, tobt ein Kraftwagen mitten durch das Dorf Und selbst ein Luftballon macht nicht allzu viel Aufsehen mehr Die Zeiten ändern sich heute recht schnell Die Mädchen tragen sich halbstätig und singen ein Lied, das in Berlin in Musik gesetzt wurde Rechts faucht die Bahn, links flötet die Bahn und in der Mitte steht die alte Düne Und denkt an den Tag, als hier zuerst Menschen auftauchten Und sich unter den Föhren Hütten aus Pfahlwerk und Plaggen bauten Und glücklich waren, wenn sie eine Säge aus Feuerstein hatten, mit der sie die Bäume abschnitten Denn gar zu umständlich war bislang das Verfahren gewesen Span um Span mit einem scharfen Steinsplitter von dem Holze zu trennen Damals ahnte der Düne schon Dummes Und als die Bronze aufkam, wurde ihr recht betrübt zu Sinne Als aber gar das Eisen Mode wurde, da sah sie ein, dass es mit ihr aus sei Und wenn auch noch mehr als ein Jahrtausend darüber hinweg ging, ehe es soweit kam Der Sandberg rechnet anders als die Menschen Und ein halbes Dutzend Jahrhunderte spielt bei ihnen keine Rolle In den letzten zehn Jahren geht ihr aber der Fortschritt doch zu schnell Wo vor zehn Jahren der Wind mit dem Sand spielte, steht heute Roggen Wo damals Heide wuchs, bollwerkt jetzt die Kieferndickung Jedes Jahr bekommt das Moor mehr grüne Flecke Und jeden Tag weht der Wind mehr Kalkstaub von der Landstraße Und der Klee, den die Vögel herbringen und der früher totging, wenn er auflaufen wollte Hungert sich durch und kommt hoch In wenigen Jahren wird sie verschwunden sein, die Düne Ende von Abschnitt 16 Abschnitt 17 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Frau Einsamkeit Die Einsamkeit wollte ich haben Nicht die schmerzliche, traurige, verlassene, die nicht Aber meine stille, gute, kluge, liebe Einsamkeit Die mir zuredet mit leisen Worten Die mir ihre stillen Lieder singt und mit mir geht Stumm und froh durch die braune Heide Durch große, ruhige Weiten Die mir lieber sind als der schönste Wald Als die gewaltigsten Berge Als die herrlichsten Wasser So wanderte ich von Bielefeld über sonnige Höhen Wo die goldenen Ziströschen im dürren Grase brannten Durch alte Wälder, in denen kein Vogel mehr sang Über hohe, braune Heidhügel Deren strenge Farbe ein dürftiger Rosenschein milderte Nach Erlinghausen Und weiter zur einsamen Senne Dem Lande, das nie der Wanderer besucht Das nie die Neugier betritt In dem die Menschen so spärlich sind Und die Häuser so dünn gesät Ziellos und planlos wollte ich wandern Den Zufall zum Handweiser nehmend Und die Wagengeleise als Straße Keine Karte, kein Reisebuch in der Tasche Die von Sehenswürdigkeiten reden Und schönen Punkten Wo viel Volk ist Und die Menge sich staut So stieg ich bergauf An der Hühnenkapelle auf dem Tönsberge vorbei Durch Buchenwald In dessen Schatten die Bigbärsträucher Strotzten vom Segen der Waldfrau Vorüber an Quellsümpfen Mitten durch Enkeltiefen Treibsand Bis sie vor mir lag Die herbe Senne Und da sah ich sie auch Sah das gute Gesicht Der ernsten, stillen Frau Und meine Augen nur grüßten sie Frau Einsamkeit Um ihren Kopf wehte ein zarter, grauer Schleier Um ihre starken Glieder Floss das braune, gelb geflammte, rosig überhauchte, grün besetzte, vornehme Kleid Das langhin schleppte und den Treibsand müllmend aufwirbeln ließ Und so stolz sie ist Und so langweilig sie sein kann bei lautem Volk Mich mag sie gern Und mir ist sie gut Weil ich gerade so still bin wie sie Und nur froh bin bei ihr Denn sie ist eifersüchtig und duldet keinen neben sich Und so legte sie die feste, angebräunte, schöne Hand in meine Und schob ihren Arm unter meinen und ging mit mir Den Rand der Senne entlang Einen Teppich hatte sie breiten lassen unter unseren Füßen Weich und schön Blühende Heide war es Und schneeweißer Sand und blaues Büschelgras Gestickt mit goldgelbem Habichtskraut Unter Grauduft dem Blauhimmel verbarg So hatte sie ein Stück Himmel heimlich mitgenommen Und ihn zerpflückt Und gab den Stückchen Leben Und streute ihn nun vor uns her Dass er tanzte über die rosige Heide Ein Gewimmel kleiner blauer Falter Die jeder goldene Sternblume einen Kuss gaben Und immer weiter vor uns her tanzten Leicht und luftig Und auch ein bisschen Sonne hatte sie gestohlen Und in große gelbe Schwalbenschwänze verwandelt Die vor uns hinschwebten Und um jedes dürftige Heidblütchen Summten die Immen Und überall siedelten die Heimchen Und der Föhrenwald brummte undeutliche Lieder in den Bad Ach, was war das schön den Morgen, als dann die Sonne uns lachte Alles so ruhig, so groß, so sicher weit und breit zur Rechten Wo aus der weiten Heide ein weißer Weg schimmerte, ein spitzer Turm glänzte Ein rotes Dach leuchtete in dem Braun und Grün Und links, wo am Berg im Buchwald die Sonne die Farne golden bemalte Und das Moos leuchten ließ Der Buchenwald links so laut und lebhaft im Wind Und rechts die Senne Still zuhörend seinem Geplauder Einmal nur fühlte ich den mahnenden Fingerdruck meiner Begleiterin auf dem Arm Und blieb stehen Mit den Augen zeigte sie nach dem Horst windzerzupfter Krüppelführen Dahinter schob es sich rot zum Holze hin mit langen, schlanken Läufen Und beweglichen Lauschern und großen, dunklen Augen Hier noch ein Helmchen rupfend Da ein Blättchen nehmend Ein Rudel Wild Lautlos glitt das Wild über den Weg und zerfloß im Schatten der Wuchen Und noch einmal drückte Frau Einsamkeit meinen Arm und lächelte Da standen zwei Frauen halb gebückt Noch die Braken, die sie zur Feuerung suchten in den Händen Und sahen uns still verwundert an Wann kommt hierher wohl je ein Stadtmensch? Stumm nickten sie auf unser stummes Nicken und sahen uns nach Als die Sonne den Morgennebel fortjagte Da summten fröhlicher die Immen Tanzten vergnügter die Bläulinge Goldgrün schimmernd flog vor uns her Der Sandläufer flink geschah Silberflügelige Jungfern umknitterten uns Auch der Wind lebte auf Und stieß die ernsten Föhren in die Seiten Dass sie mürrisch lustig brummten Und den Triebsand nahm er und begrub darin die schwarzen Föhrenäpfel Und die silbergrauen Wurzeln Und krümelte ihn auf die sonnenfaulen Eidechsen Dass sie ängstlich in die Heide schlüpften Ein Mensch begegnete uns Ein Mädchen, groß, blond, blauäugig Das mit den starken braunen Armen die schwere Karre voll Plaggen vor sich hinschob in dem Mehlsand Freundlich ernst nickte sie uns zu Ob sie wohl wusste, wie schön sie war In ihrem selbstgewebten Rock mit dem schlichten Haar Der Herrmann da oben schien sie zu grüßen Das Bauernmädchen mit hochgerecktem, grünblitzendem Schwert Als eine Urtochter von denen Die als Mütter ihm Söhne gaben Feinde zu würgen und Räuber zu schlachten Gleichgültig und erbarmungslos, wie es das Raubzeug verdient In den grünen Wald gingen wir dann Wo die zarten Fahnfächer im Winde zuckten Und die Schatten mit den Lichtern Kriegen spielten Bis schwarz, weiß und grün der Döhrenkrug uns winkte Zur Rast unter schattigem Lindenbaum Zu kurzer Rast Und dann nahm uns wieder auf Kienduftiger Wald eines Totenfürsten Jagdrevier Hier hatte er geweiht werkt Tag für Tag Der Eisbad Waldemar Und auf den edlen Hirsch gepirscht In Abendnebel und Morgentau In Frost und Glut Wer weiß, was ihm das Leben getan hatte Und die Menschen Dass er ihnen aus dem Wege ging Und immer da sein wollte Wo Fährten den Boden nabten Und Schälstellen die Rinden zerrissen Wo unter den Schalen des Edlen das Geknäck brach Und wo des starken Brunftruf klang über Berg und Tal Wo der grimmige Basse seine Gewehre An den Knorrwurzeln der Eichen wetzte Und wo deins Rabe über braunzapfigen Wipfeln krächzte Hier lebte er mit Frau Einsamkeit Bis ein Stärkerer ihm zurief Jagd vorbei Am Donau-Parteich standen wir dann lange Und sahen in die klare Flut In der Nixenkraut grün vom Grunde wucherte Uralte Bäume flüsterten und rauschten Und der Bach schwatzte und schwatzte Wie ein Kind in ernster Leutekreis Aber laute Menschen störten uns fort Von dem stillen Ort Und weiter zogen wir An tückischem Machangel Und waffenstarrendem Fubusch vorbei An toter Eichen Gespensterleibern An Dickungen, in denen die Sauen bliesen Auf Lopshorn zu Des toten Weidmanns Jagdschloß Der Markwart meldete uns krächzend Die Amseln schimpften Und misstrauisch sah Hirschmann Der rote Schweißhund Den unbekannten Landläufern entgegen Bis seine feine Nase ihm verriet Dass wir wohl wert wären Einer freundlichen Begrüßung Ein Stündchen Ruhe In kühler Hopfenlaube Bis die laute Neugier auch hierher kam Und uns weiter trieb Auf die weiße Kalkstraße Wo uns Riesenbuchen Schatten gaben Bis uns mit Sand und Heide und Föhren Die Senne wieder aufnahm Unter dem Schatten der Föhren Im dürren Grabengras Schauten wir stumm in die lange Breite Die schwarze Föhren ummauerten Wir träumten von alten Tagen Wo noch das Elch hier stand Unser Traum trat uns in die Augen Zog es da nicht heran Hoch im Widerrist Zwischen den Stämmen Schnaubte es da nicht laut Und wild Die freien Senne-Pferde waren es Wohl dreißig Die da ledig von Zaum und Eisen Nackt und ungeschirrt Über die Trift zogen Die Nasen im Wind Wie wild Und eins warf sich In den Mehlsand der Trift Und sühlte sich Dass es mülmte Und noch eins Und wieder eins Eine gelbe Wolke Qualmte zwischen den schwarzen Föhren Aus ihr zuckten Beine Und Hälse und Schweife Und ein Gewirr erklang So frei So stark Wie nie ein Roß wird Das Zaum und Zügel kennt Wir lagen Mäuschen still im Grase An den freien Tieren Die Augen labend Bis Stück für Stück aufstand Und weidend und wedelnd Drüben in den Föhren verschwand Lange noch hörten wir Ihre Glocken klingen Dann tauchten wir wieder In der Senne unter In der Kammersenne Die weit und unabsehbar Vor uns lag Immer gleich und immer anders So arm und doch so reich Stunde auf Stunde Verran Keine Seele begegnete uns Da ein Dach Dann wieder eine Stunde Einsamkeit Dann ein Hof Und wieder eine braune Weite Flache, rosige Hügel Eine krüppelige Föhre Einige Sandblößen Als weithin sichtbare Merkzeichen darin Aber kein Bach Kein Teich Nur die arme Dürftige Heide Ganz langsam gingen wir hier Mit weitem Herzen Und offenen Augen Glücklich und still Noch eine Stunde Und noch eine Bis die Straße nach Horn In Sicht kam Und viel laute Menschen Erst dann zog Frau Einsamkeit Ihren Arm Unter meinem Fort Und nickte mir zu Und das Nicken sagte Auf Wiederkommen Und mein Nicken sagte auch Auf Wiedersehen Frau Einsamkeit Ende von Abschnitt 17 Abschnitt 18 Aus da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Der Hudeberg In der Bergkette da hinten fällt die mittelste Kuppe am meisten auf Denn Kahl ist ihr Haupt und kein Wald verhüllt sie Kein Turm zerschneidet den Schwung ihres runden Scheitels Keine jähe Klippe starrt aus ihrem Grün Kein schroffer Absturz gähnt an ihrem Hange Und doch springt sie unter ihren Nachbarn am meisten in die Augen Das macht Das macht, weil ihr gewaltiger Kopf kahl ist und nur rechts und links sie einen Streifen Wald aufweist An ein Mannes Haupt erinnernd dessen Scheitel sich lichtete während um die Schläfen noch das volle Gelock sich hielt Zu allen Zeiten zieht dieser Berg Deshalb die Augen auf sich Wintertags mit breiter weißer Fläche Oder schmolzt die Sonne den Schnee mit der kupferroten Pracht der Buchenjugenden Im Frühling mit dem lichten Grün zwischen dem ersten Ton der Buchenwaldung und im Vorherbst mit dem leichten Rosenschein den das Heidekraut ihm schenkt Mögen die anderen Berge rechts und links ihm mit dem Brausen ihrer Waldwipfel höhnen dass sein Scheitel gelichtet ist Es rührt ihn nicht Er ist frei Sie sind Knechte Er wehrte sich gegen die Aufhorstung und erwarte sich sein altes Huderecht das den anderen Bergen die Aufhorstung nahm Und weil er sein urdeutsches Gesicht behielt der uralten Sitte treu blieb schmückte ihn die Sage mit manchem Strauß weil seltsame Dinge zu melden von ihm und dem Uhlengrunde und ließ ihm seinen alten Namen während die Nachbarn von halbgelehrten Besserwissern mit Benennungen aus Büchern herausgelesen beunglückt wurden Mit Bergen und Hainen die so ganz ihre alte Art behaupteten und die neuen Moden nicht mitmachten hat es wohl immer besondere Bewandtnis Die breite, flache Kuppe des Hudeberges ist so recht geeignet Versammlungen abzuhalten Zu gewissen Zeiten werden die Weidebauern die einst hier saßen dort zusammengekommen sein Die lange Axt im Lendengurt und den Speer in der Faust Sei es, dass es galt Wode und Thor mit Opferbrand zu ehren ein fröhliches Kränzfest ein fröhliches Kränzfest zu feiern oder aber hierher das Vieh zu flüchten und dem Feinde zu wehren wer es auch sein mochte denn nach Lande hungerte Römer, Thüringer oder Franke denn allerlei Schluchten und Rinnen umziehen den Berg gute Verstecke bildend Zu jenen Zeiten wird bis auf das Dorn Gestrüpp an den Flanken und bis auf einzelnes Buschwerk auf seinem Scheitel der Berg so kahl gewesen sein wie heute noch Heute, wie damals geht das Vieh dort noch verbeißt die Buchenjugenden und hält den Fichtenanflug kurz so dass es aussieht als habe ein Gärtner der Zopfzeit hier seine Kunst ausgeübt und die Buchen und Fichten und Weißdornbüsche unter der Schere gehabt Jahr für Jahr streben die Bäumchen und Sträucher in die Höhe aber Jahr für Jahr wurden sie geduckt und so gewöhnten sie sich den Drang nach oben ab trieben Zweig neben Zweig und wuchsen sich zu krausen Kugeln aus den Hänflingen Braunellen und Guldammern sichere Nistplätze bietend und treffliche Unterschlüpfe für Eidechse Glattnatter und Waldmaus wenn Raubwürger und Turmfalke sie bedrohen Reinke Voss dort herumschnüffelt oder Meister Kräbing der Dachs dort nach Untermast sticht es ist ein köstliches Weilen hier auf der freien Höhe von der die Blicke nach beiden Seiten über die bunten Berge weithin in die Lande schweifen können hier sich an dem Silberbande des Baches zu erfreuen dort an dem fernen Schimmer des Flusses und sind die Augen der Ferne müde die Nähe bietet immer noch genug zwischen den seltsamen Buchenzwergen und Fichtenkrüppeln blüht aus dem heidewüchsigen Boden manches zierliche Kräutlein an lichten Stellen die blaue Teufelskralle und an feuchten Schattenorten der goldene Waldmaier die Kanten der versteckten Klippen überzieht die Fethenne mit leuchtend gelben Polstern und ihren Grund der Quendel mit streng duftendem Rasen allerlei buntes und blitzendes Kleinvolk schwirrt und flattert von Blüte zu Blüte und rund umher schmettern und schlagen Baumpieber und Ammer Braunelle und Laubvogel und aus dem Walde im Grunde kreischt laut der Heer den Bock vor dem Wanderer warnend sie sind dünn gesät hier am Berge die Rehe und auch der Hasen gibt es nicht viele Hudebetrieb und Wildhege vertragen sich zusammen wie die Sonne mit der Butter und wo das Vieh weidet und die Ziege grast zieht sich das Reh zurück wohl findet man hier und da in dem Niederwalde die Betten und Plätze der Rehe oder auf einer Blöße einen weiten Strauch oder einen Wachulderbusch deren zerfetzter Bast den Übermut eines Buckes kündet aber es weht für einen guten Rehstand hier am Berge eine zu scharfe Luft der Hase der dreimal auf demselben Passe zur Äsung rückt läuft am vierten in den Dampf hinein der hinter einer Krüppelfichte hervorkommt und der Bock kann es nur bis zum Sechser bringen wenn er keinen festen Wechsel hat und erst nach der Uhlenflucht aus der Dickung tritt trotz aller Förster und Gerichte spukt hier immer noch ein Rest von dem uralten Gemeinfreiheitsrecht auf Wald Wasser Weide und Wild alles auf der Welt aber hat seine Schattenseite und ein Berg erst recht aber der Sonne ist doch mehr hier als des Schattens wenn früh am Morgen der Tau das Gras biegt und alle Büsche Silbergeschmeide tragen aus den Gründen Amsel und Krautrossel singen und in beiden Tälern die Ortschaften aus dem Nebel tauchen wandert es sich köstlich hier und nicht minder zur Mittagszeit wenn aus blauem Himmel die Sonnenklut auf die Heide fällt und an allen Büschen die süßen Beeren reifen Am schönsten aber ist es dort oben wenn die Sonne zur Rüste geht Am Hange das Lachen und Kreischen der kleinen Ziegenhirten im Walde verhallt und vom Holze her des Kauzes hohler Ruf erschallt Seltsame Stimmen erheben sich dann und ein eigenes Raunen kommt über den Berg und wer genau zuhört kann heimliche Dinge vernehmen von den tapferen Berghirten die sich hier der Feinde erwehrten und von dem Leutepriester der sich mit dem bösen Feinde herumbalken musste es gehört schon ein tapferes Herz dazu nächtlicherweise wenn unten im Walde der wilde Jäger sein Gejeit abhält mit Hussar und Horedoh hier sich am Sausen und Brausen der Wälder und an der Wolken hat's um den vollen Mond zu freuen und heimlicher ist es am hellen Tage wenn kein Nachtvogel fliegt und vom Hange der frohe Sing-Sang der Kinder ertönt die ihre Ziegen in dem Heidelberg Gestrüpp weiden lassen seine beste Zeit aber hat der Berg wenn die Waldfrau ihre Gaben streut im hohen Sommer wenn an jedem grünen Sträuchlein die schwarzen Bigbeeren glänzen und aus dem Gebüsch die roten Himbeeren leuchten oder später im Jahre wenn die zackigen Ranken der Brombeeren reichlich die gute Kost bieten aber für große Leute allein ist es dann dort nichts Kinder müssen dabei sein die nach Herzenslust pflücken und schmausen und einheimsen dürfen von den blauen und roten und schwarzen Gaben die reichlich und gern ihnen gibt der Huteberg Ende von Abschnitt 18 Abschnitt 19 von Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore von Hermann Löns In der Marsch Ein Sonntag ist es und ein Sonnentag Sengende Mittagsglut zittert auf den Dächern von Osterholz Schambeck Alle Fenster sind geschlossen dass die Hitze nicht hineindringt in die kleinen Stuben denen die Bäume vor den Türen Schatten geben und Kühlung Ein paar Kinder spielen vor der Tür des Hauses sonst ist es still und leer in der Straße und verstärkt wird die Stille durch das stille braune Gesicht des alten baumlangen weißbärtigen Fischers der ein Knie auf dem roten Binsenstuhl die Arme auf den Zaun gestützt rauchend ins Leere sieht Er wird uns nach Bobswede fahren Langsam und bedächtig macht der Weißbart das schwarze Torfschiff los setzt den Mast ein und starkt mit dem langen eisenbeschlagenen Ruder den Kanal entlang von dessen Ufern purpurner Weiderich nickt Ein weißer Falter begleitet uns ein Weilchen dann tanzt er über die niedrigen Weidenbüsche auf die grüne Wiese weiter immer weiter bis er den Augen entschwindet die hängen bleiben an der weiten grünen von dunklen Wäldern umrahmten Fläche auf denen buntes Vieh weidet und über die die Schwalben schießen Der Wind frischt auf Unser Fischer wischt mit der groben braunen Hand den Schweiß von dem braunen Gesicht und atmet tief auf Auch ihm bringt die Brise Erholung Das Starken das Schweißerpressende ist zu Ende Das Segel wird losgemacht und hinaus geht es aus dem engen Kanal in die breite Hamme Von uns spricht niemand Wir wollen nicht sprechen Sehen wollen wir Die Augen baden in dem satten Grün unendlicher Wiesen Die Augen laben an der braunen blau schimmernden Flut in der sich die weißen Wetterköpfe so seltsam spiegeln in die die Fische vor Wählichkeit sich werfend silberne Kreise ziehen und in der die starren dunklen merkwürdigen Binsen ihrem Spiegelbilde zunicken Der mummel hellgrüne breite Blätter liegen faul am Uferrande Die goldgelbe Blume schwankt träumend hin und her in Descanes Wellenschlag trotzig reckt das Pfeilkraut seine Spieße schläfrig rauschen die Schilfrispen die der Wind aus der Unterstunde jagte und unwillig schüttelt die Blumenbinse die stolze ihr rosiges Blütenhaupt sprecht nicht seht lieber seht dem Storch zu der bedächtig über das Grün wandelt den Enten die am Ufer schnabbeln dem Silberflügel Geflimmer der Wasserjungfern am Schilf dem Tanz weißer Falter an roten Blumenkerzen dem Blitzen und Leuchten der Wellen am Bug Wie groß und anders alles aussieht gegen die ewige Ruhe des grünen Plans Am Himmelsrande die Bäume so schwarz und schwer jede Blume so leuchtend jeder taumelnde Kiebitz riesig jede Krähe die japsend auf dem Pfahl sitzt ein auffallender Fleck und dort unten das Segel riesenhaft hoch und breit und düster macht es sich hier wo alles so flach und so hell ist wie ein Rätsel mutet es an wie ein schwarzes Gespenst das drohend und unheilvoll uns näher rückt der Angler am Ufer halb vergraben im Grün er unterbricht die Landschaft alles beherrschend ein fester Punkt in dem fließenden Grün weit und breit ein kalter Schatten fällt auf die warme Landschaft im Nu hat die schwarze Wolke alles in andere Töne getaucht das warme rückende Wasser getrübt aber da wo ihre kalte Macht aufhört blitzt und gleist die Flut in strahlendem Silber weiß leuchtet grell und heiß das Grün der Wiesen grobe Stimmen weht der Wind heran stöhnend jappend arbeitet sich ein Schleppdampfer hinter uns her einen Torfbock im Seil dann klatscht es gegen unseren Kahn lange Männer handhaben die langen Ruder braune Gesichter nicken uns zu vor uns kräuselt sich die Flut dort zappelt auch das Schilf reger und jetzt fast auch uns der Wind fester in das schwarze Laken still war es um uns als wir losfuhren laut wird es jetzt aber ein anderes Lied wie im Walde singt hier der Wind dieses Geruschel dieses Gekuschel der Binsen das Flüstern des Schiffes das Rauschen des Röhrichtes das Kluckern des Wassers ganz anders klingt es wie Kieferngesum Buchen Geflüster und Eichen Gemoh zu jedem Landschaftstext spielt der Wind eine andere Weise Torfschiffe segeln an uns vorüber ernste glattbackige Männer sitzen am Steuer wortkarg und stumm ein Nicken ein tiefer Zuruf ist ihr einziger Gruß ein einziger von den vielen flötet vor sich hin aber erschämte sich als er sich uns näherte und lange hinter uns fängt er erst wieder an zu pfeifen es ist ein Junge von 16 Jahren die Männer vom Teufels Moor pfeifen nicht die Segel die so todesschwarz und so nachtdunkel sind wenn sie uns begegnen sie glühen hinter uns auf wie rotes Gold hinter uns von der Sonne durch Schienen als ich es entdeckt hatte sah ernsten Segel ganz dasselbe stille lächeln das die ernsten Gesichter der Schiffer erhellte wenn sie uns nachsahen immer mehr Segel rauschen an uns vorbei eins im Kielwasser des anderen vor uns lauter schwarze hinter uns lauter rot durchleuchtete und jedem muss sich entgegen sehen wenn es schwarz herauf kommt wenn goldrot leuchtend es hinunter fährt eine Stunde fahren wir schon näher kommt uns schon der Weyerberg mit seinem dunklen Baumgrün und seinem hellen Dünen gelb mit seiner Mühle und seiner Kirche aber in der Nähe da blitzen Silbern die Binsenstiele über der Flut schwenkt der Kalmus seine gekräuselten Blätter schaukeln sich Mummenblätter und nicken rosige Dolden über weißen Blumenrispen zucken des Rohres Fahnen auf den Altwässern schnattern die Enten zwischen den weißen Nixen Blumen über die Wiesen gaukeln die Kiebitze schweben die Stare und eine silbergraue Seeschwalbe begleitet uns ein Stück Weges bis sie umkehrt und weiterjagt immer auf und ab den Fluss und immer Segel auf Segel grün auf grün noch eine Stunde lang und dann ein Marsch durch Staub und Sand und Rast unter den Linden Worps Wedes wo es lebt und webt wie in der Stadt von Wagen und Stadt Menschen Noch ein Stündchen Schlendern über Dürre Dünen Ausschau auf das unendliche Moor ausgestreckt im rosigen Heidekraut um schwirrt von Libellen um geigt von Heuschrecken und dann den staubigen Weg hinunter das es hinter uns mülmt wie hinter Schäfer und Herde zu unserem Torfschiff Und nun sprecht wieder nicht bis wir an Land sind lasst den Kiebitz rufen und die Möwe kreischen bis sie alle übertönt des Reiers heiserer schrei der breitflüglich in das Abendrot rudert in andere Töne kleiden sich jetzt Wasser und Wiesen Weite und Nähe gespenstiger noch sehen die schwarzen Segel vor uns aus verlassener noch klingt des Viehs Gebrüll so schwer so satt so fett ist die Landschaft die so lustig war und so hell und so leicht in der Mittags glut so verstohlen klingt das Geplätscher der Wasser so heimlich das Flüstern des Schilfes unzerstörbare Ruhe mächtiger Frieden erfüllt das Land des Reiers Ruf der Entenschrei auftauchend und verhallend verschärfen die Stille nur und die hellen nickenden Blumen am Ufer viel Märchenhaft erscheinen sie uns jetzt nicht sprechen das passt nicht zu dem Blaugrau des Himmels zu den sanften Gluten am Himmelsrande zu der leisen Flut der lauen Luft zu dem einsamen Abendstern vor uns zu den gold überschienenen Fluttümpeln in denen schwarz und starr die Binsen stehen zu den Fledermäusen die im Zickzack uns umkreisen zu den fernen stillen Segeln die immer mehr in die schwarze Nacht hinein schwimmen die uns immer näher rückt schon hat sie am Himmelsrand die letzten Sonnenstrahlen gepflückt schon die dunklen Bäume verhüllt und die Wiesen verschleiert sie wirft ihre Schatten hinter uns auf die Flut verdunkelt die Ufer und die Blumen und Büsche und rückt dicht an unser Schiff heran und so treiben wir dahin ein schwarzer Flut zwischen schwarzen Wiesen und stumm und schweigend schauen wir hinauf nach dem einen goldenen Stern da hinten über der Marsch Ende von Abschnitt 19 Abschnitt 20 aus da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox Aufnahme Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox .org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Die Goldene Straße Keiner unserer Bäume genießt so wenig Achtung wie die Pappel Von der Linde und der Tanne singt es in vielen Liedern Die Eiche und die Buche fanden ihre Dichter Ulme und Esche gingen nicht leer aus Die eins missachtete Kiefer wird viel besungen Die Pappel allein muss beiseite stehen Zum Teil ist wohl daran ihr Name schuld dem der Fluch lächerlichen Klang es anhaftet zum Teil der geringe Nusswert den ihr Holz heute noch hat Backtröge und Holzschuhe Dinge gemeiner Art liefert es nur Der Landmann liebt die Pappel nicht Sie wirft zu viel Schatten um sich her und hagert den Boden aus Im Parke und im Garten ist sie auch nicht geschützt Zu viel Geschmeiß lebt auf ihr und in ihr Als der Boden noch billiger war und es auf eine Route brachland mehr oder weniger nicht ankam pflanzte man sie gern an die Landstraße Der Älster zur Freude die im hohen Wipfel ihr Dornennest baute und im grünen Spechte zur Lust der aus Rinde und Holz Bockkäferlarven und Glasflügel Raupen klopfte allmählich verschwanden die stolzen Bäume von den Straßen und machten anderen Platz und nur hier und da noch durften sie sich halten wie hier einst verband die Doppelreihe der Pappeln hier die beiden Dörfer die Hälfte nur ein Rest steht noch an der Straße dem Gasthaus gegenüber und winkt den Genossen hinter dem Flüsschen von denen man sie trennte rauschende Grüße zu seltsam fremd klingt das Rauschen dem der Schärfer darauf hinhört das klappernde Geraschel dieses wilde Geflatter es hat einen undeutschen Klang weist auf südliche Herkunft die Schwarz Pappel ist der Baum der Steppe deren Eintönigkeit sie dort unterbricht wo ein Fluss ein See eine Quelle ihre durstigen Wurzeln drängt dort bildet sie mit der Weide gesellt den Baum schlag einst tat sie das auch bei uns lange ist es her in jener Zeit war es als nachdem die Eiszeit vorüber war Deutschland ein Steppen gepräge trug und die Seige Antilope und das Steppen Murmeltier hier lebten südliche und östliche Winde Wüste Land und Pappel und Weide herrschten dort wo Fichte und Kiefer nicht fortkamen bis der Weidebauer den Wanderhirten verdrängte und den Masthölzern der Eiche und der Buche die ihm Fraß für seine Schweine lieferten zur Vorhand verhalf die Pappel aber missachtete er und nur um Tröge und Schuhe zu gewinnen duldete er sie war der Boden der das Wohnhaus Schutz für sein Heim haben dann holte der Mensch die schnell wüchsige Pappel heran und auch wenn nach Kriegsläuften das Holz bei den Dörfern knapp war musste die Pappel aushelfen hinterher aber wurde sie wieder vergessen und nur an die Straße pflanzte er sie weil sie mit raschen Wuchse die kleine Mühl lohnte bis er fand dass sie sich zu breit mache und der Bäume an ihre Stelle setzte die bescheidener waren so kam es dass die Pappel bei uns sparsam wurde sparsamer als es nötig ist denn sie ist ein schöner Baum und der Aulandschaft stolzeste Zier aber weil der Mensch meist vor sich hinsieht statt nach oben weiß er von ihrer Schönheit nichts wenn Schnee auf dem Lande liegt und die Landschaft keine frohen Farben hat dann sind es die kahlen Kronen der Pappeln allein die in der Sonne wie strahlende Fackeln leuchten und ohne dass der Mensch es weiß sein Herz froh machen wenn die Wiese noch wahl und der Rhein noch kahl ist bietet die Pappel ihm einen zarten Frühlings Gruß Sein Fuß zertritt die blutroten Blüten Kätzchen die sie ihm auf dem Weg streut und er hebt nicht den Kopf und schickt seine Augen nicht über sich wo die purpurfarbigen Trudeln in der Sonne glühen und sprühen auch späterhin wenn die jungen Blättchen die klebrigen Hüllen sprengen goldene Schüppchen unter seinen Füßen zerknistern und schwerer Juchten Geruch seine Atemzüge Erfrischt freut er sich der neuen Blätter nicht die fett und glänzend von dem Lichte durch Schienen Märchen Farben um das sparrige Astwerk weben Sommertags aber wuchten die Kronen schwarz und schwer und verstärken die Farben des blühenden Geländes und zum Schlusse der schönen Zeit hüllen sie sich in gleißendes Gold und leuchten weit in das Land hinaus In diesen Tagen haben die Pappeln ihre güldenen Kleider angezogen wie eine feurige Wand erheben sie sich in dem grünen Lande eine schimmernde Halle bilden sie ein loderndes Dach ein strahlendes Gewölbe zauberhaft sieht die Doppelreihe aus liegt die Sonne darauf und weit und breit ist nichts zu finden was ihr ähnlich ist und die Birken so schön sie sind können sich damit nicht messen können nicht an die stolzen Bäume heranreichen die einen goldenen Regen über den Wiesenplan streuen und mit wildem Geplapper der Birken gelispel übertönen es ist ja rechts und links von der Straße viel zu sehen was schön und fein ist das weite von kalten grünen Schatten gestreifte von warmen gelben Lichtern überflossene Weideland die bunten Hagen die ernsten Kiefern hier und da Ferne so zart wie hingehaucht ein Kirchturm wie eine rote Flamme gen Himmel züngelnd das lustige Wind gewölk am lichtblauen Himmel was will das aber alles gegen die goldene Straße sagen in der Baum bei Baum in blankem Golde prangt und mit lauter Stimme redet vor der Brücke wo keine Pappe steht schimmern der Maßliebchen Silbersterne im Grase leuchtet des hab ich der Brücke sind sie verschwunden alles kleine zarte und niedliche wird unsichtbar vor dem gewaltigen geloder der mächtigen Bäume das geruschel des röhrichts im ellerngebüsch des Grabens verweht im brausenden gemurmel des goldenen Laubes und selbst der meisen scharfe Stimmchen gehen darin unter nichts ist hier als der weite Grund und die gelben Bäume als die goldene Straße im weiten Grün aber selbst auf das Grün des Wiesenlandes sind die herrischen Bäume eifersüchtig ihre Farbe soll es tragen und so schütteln sie ihr Laub darüber hin die Blätter zuckeln und zappeln an den langen dünnen Stielen zerren und reißen und haben sie ihren Willen durchgesetzt dann hasten sie zum Grunde und decken sein Grün zu jedes einzelne hat seinen eigenen Flug Eins gleitet dahin schwebend wie ein Vogel ein anderes tänzelt einen Falter nachahmend auf und ab manche flattern wie Fledermäuse unstet und regellos etliche hüpfen auf lustige Art einige zucken herunter als litten sie pein diese haben es eilig und fallen steil herab jene besinnen sich unterwegs noch eine Weile eins nach dem anderen reißt sich aus den Wipfeln los die haben morgen gelbe Flecken und wirbeln übermorgen als goldene Falter dahin heute noch rauschen und brausen die gelben Wipfel flirrt und flattert es in ihnen noch heute noch und morgen übermorgen aber sind vielleicht alle Kronen schon kahl und verschwunden ist die goldene Straße Ende Abschnitt 20 Abschnitt 21 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox Aufnahme Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Gelesen von René Bruns Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Der Warbaum Fast genau auf der Mitte zwischen den beiden Dörfern die zwischen der Heide und dem Bruche liegen steht an der Stelle wo der Dietweg von dem Kirchwege geschnitten wird eine alte Eiche die von einem Kranze von Machangelbüschen umgeben ist Da sie auf offener Heide steht und weithin sichtbar ist so ist sie ein Warbaum für die Gegend geworden nach dem die Leute sich richten wenn sie quer über die Heide gehen Die Bauern nennen sie die Taterneiche denn es zieht keine Zigeunerbande durch diese Gegend ohne dass sie nicht unter dem Warbaum lagert Das ist von jeher so gewesen Alle Zigeuner die hier vorbeikommen sehen nach ob die Banden die zuletzt durchzogen ihr keine Wahrzeichen durch die sie ihre Fahrrichtung oder andere Dinge von Wichtigkeit kundgaben hinterließen und sie selber lassen ihn wiederum zinken zurück zwischen Steinen die den Fuß des Baumes umgeben unauffällig angebrachte Kreuzchen aus Zweigen Grasbüschen oder Federn mit einem farbigen Zwirnzwasen zusammengebunden auch wohl gewisse mit Kreide gezogene Zeichen Es sind immer dieselben Bäume die sie zu solchen Kundgebungen benutzen und es sind immer Bäume die auch für die ganze Gegend durch ihr Alter durch ihre Größe oder durch die Stelle an der sie stehen von Bedeutung sind Letzteres ist bei der Tatanache der Fall denn sicherlich ist die Stelle auf der sie steht wichtig und darum blieb sie als die anderen alten Heichen gehauen wurden stehen damit die Wanderer die den Dietwig entlang Weg fuhren Schatten vor der Sonnenglut oder Schutz vor einem Regenschauer finden konnten Die Stelle ist aber auch wie geschaffen zum Ausrasten Man sieht von da weit ins Land hinein über das Bruch mit seinen beiden Einzelhöfen hinweg über das Moor und bis zu den Heidbergen mit ihren blauen Wäldern aus denen hier und da ein Hof sichtbar wird und lässt man die Augen nach rechts und links gehen so überschaut man die heidwüchsigen mit vielen hunderten von Machangelbüschen bestockten Abhänge einen Teil der Feldmark und der Wiesen die die Bauern der Heide und dem Bruch abgewonnen haben das Mühlenholz aus dessen Eiche das mosige Strohdach der Mühle mit den Pferdeköpfen an den Windbrettern des Giebels hervorsteigt den Bruchweg zwei weite Sandige von Birkenbäumen eingefasste Triften und allerlei Büsche und Wäldchen die sich hier ansiedelten und zwischen denen dort und da ein Stück des lustigen Mühlbaches hervorblitzt so wunderschön ist die Aussicht und so gemütlich sitzt es sich auf der Moosbank die die Jungen zwischen den knorrigen Tagwurzeln des alten Baumes gebaut haben das ich mag ich nun müden Schrittes von mal erst hier ein Weilchen rasten muss denn es gibt immer allerlei zu sehen das des Sehens wert ist entweder den Schnuckenschäfer an der Spitze seiner 200 köpfigen grauen Herde an deren Flanken seine beiden Hunde der eine Pfahl der andere Grau ein Heer jagen oder die Hütejungen die mit hellem Peitschen klappen und lautem prahlen das schwarzbunte Vieh die Triften lang treiben Bauern in blauem verschossenen Beiderwand neben dem Wagen ein her schreitend oder ein braunarmiges Mädchen das den hellen Fluckerhut um das frische Gesicht die Brust von dem roten Leibchen umschlossen vor dem blauen Linnenrock die weiße Schürze mit der Hake auf der Schulter zum Heumachen geht auch dann wenn sich kein Mensch blicken lässt ist genug zu sehen und zu hören in der Rieselwiese neben dem Mühlbache stellt der Storch umher und kaum ist er abgestrichen da tritt eine Ricke mit ihren Kitzchen aus dem Busch oder ein paar Hasen laufen sich in dem weißen Sande trocken auf der Schirmkiefer die bei dem großen grauen Steine steht und wie segnend ihre Zweige über ihn breitet lässt sich die Elster nieder die in der Pappel bei alte Silber aussieht fußt der Raubwürger und lauert auf eine Maus oder eine Eidechse seine weiße Brust blendet weithin über den Wiesen taumeln die Kiebitze es sieht aus als wirble der Wind ein paar Lappen umher die zur Hälfte weiß zur anderen Hälfte schwarz sind und über der dunklen Wohlt kreist ein heller Bussard während ein Brachvogel der sich laut Himmel bildet dann flirren überall Grote und gelbe Libellen grüne und graue Sandkäfer blitzen auf himmelblaue graue und bräunliche Falter flattern über dem borstigen Gras zwischen dem eine Heidlärche umhertrippelt während eine andere unter den Wolken hängt und ihr süßes Liedchen herunterrieseln lässt überall aber in der Runde schlagen die Finken schmettern die Baumpieper locken die Meisen und Zwitschern die Hempflinge und die Schwalben aber das sind alles nur Kleinigkeiten sind nur Nebensachen den großen Eindrücken gegenüber die sich meinen Sinnen aufdrängen die Heide blüht die ganzen Hänge sind rosenrot in allen Abstufungen verstärkt durch die silbernen Stämme der Birken und die von der Sonne in zwei Farben leuchtendes Goldgrün und stumpfes Schwarz gekleideten Machangelbüsche durch die starren straffen Ruten des Ginsters und die wirren Klumpen der verkrüppelten Kiefern Hier und da hebt sich ein grauer Irrstein aus dem rosenroten Untergrund ab Ein schmaler weißer Weg gefällig gekrümmt zeigt sich teilweise Eines Stechpalmen Horstes blankes Blattwerk wirft gleißende Lichter um sich und überall sprühen die Kiesel die im Sande liegen in der Sonne die den Boden so stark erwärmt dass sich sehen kann wie die Luft über dem Heidekraut ehmert Ein schwerer Honiggeruch wogt über das ganze Land hin und das Summen der Bienen klingt wie das Brausen unsichtbarer Wellen Die hohe Zeit der Heide ist gekommen ihre höchste Zeit Aber auch dann wenn der Honigbaum nicht blüht wenn die Heide braun ist ist es wunderbar schön hier im Ostermond zumal wenn das Bruch vom blühenden Porst rot ist die Birkenbäume über und über mit Smaraggen behängt und die Wiesen weiß gestickt und mit goldenen Säumen besetzt sind oder später hin wenn jedes Stück Moorland vom Wollgrase mit Sommerschnee bedeckt ist oder im Herbste wenn aus den rosigen Blüten Silberperlen wurden und die Birken sich wie goldene Springbrunnen von der Heide abheben lustig anzusehen aber auch dann wenn Frostwinde wehen kalte Nebel vom Moor heraufsteigen und jeden Zweig jeden Stängel einspinnen dass am anderen Morgen Heide und Bruch ganz und gar versilbert sind ist es herrlich hier unter dem Warbaum wenn die Moosbank auch nicht mehr zur Rast einladet wenn dann unwetter verkündend die Sonne zwischen schwarzem geht der Sturm die Kiefern antreibt ihre dunkelsten Lieder zu singen und die Marangeln so zaust dass sie sich unwillig schütteln wenn dann die Nebelhexen über das Bruch jagen dass die Fetzen ihrer schlampigen Röcke über das fahle Gras hinschludern die Winterkrähen mit Raumrufe dahin taumeln dann lohnt es sich wohl einige Zeit unter dem Warbaum zu weilen und uralter Zeit sind es die sie kund geben aus den Tagen da noch der wilde Wiesent durch das Bruch zog und der grimme Grauhund seine Fährte in den Sand drückte da an den Giebeln der Strohdachhäuser die Schädel der Meeren bleichten die Wodern und Tor zu Ehren in dem heiligen Kreise auf dem Hingstberge der dort über den anderen Hügeln sein braunes Haupt erhebt unter dem Steinmesser zusammenbrachen oder von den fröhlichen Abenden wenn fest umschlungene Paare nach dem Friedloh dem Walde der Frigger zogen und der guten Göttin weiße Blumen streuten damit sie ihren Bund segne solcherlei Weisen vermag der alte Baum zu singen und auch andere aus denen es wie Hörnerklang und Kampfruf klingt wie Sieges jauchzen und Sterbe gestöhne Das Volk das heute noch hier in der Heide den Acker baut ist dasselbe das einst die wilden gelbgesichtigen Fischer und Jäger vertrieb das die römischen Kohorten im Moore abwirkte sich drei Jahrzehnte lang der welschen Völker die Karl der Franke in das Land einführte erwehrte und das sich in Jahrhunderte währenden Kämpfen mit den Wenden Katz balgte Sie haben viel Böses erlebt die Heid ja von der Zeit her da sie mit Rossen und Wagen und Vieh vom Nordland hier eindrangen den Wald rodeten und die Heide brachen bis zu der Zeit da kaiserliche und schwedische Solltknechte hier schlimmer als die Teufel hausten und so ist es kein Wunder dass ihre Augen kalt und ihre Lippen schmal wurden Wer aber ein Fähigkeit und Kraft aber auch hinter den stillen Gesichtern verborgen liegt nur schwer tauen sie auf nur langsam gehen sie aus sich heraus sie sind geartet wie die Eichen unter denen ihre einsamen Höfe liegen die lassen ihre Knospen erst aufbrechen wenn die Birken sich schon längst begrünt haben und die Buchen Bäume das volle Laub tragen aber dann strahlt das junge Blattwerk an den deshalb wohl weil es ihren ureigenen Wesen so ähnlich ist lieben sie die Eiche auch vor allen Bäumen und darum gilt als Wahrzeichen für den Wanderer fast immer eine Eiche als Warbaum Ende von Abschnitt 21 Abschnitt 22 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox Aufnahme Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox .org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Das grüne Gespenst In dem Bache hier wuchert in dichten Polstern ein dunkelgrünes Kraut Vor zwei Jahren war es noch nicht da Ein halbes Jahrhundert ist es her da ertönte ein Schreckensruf durch ganz Deutschland In Berlin ward er zuerst gehört und pflanzte sich von da fort mächtig widerhallend Furcht und Entsetzen überall erweckend wo er vernommen ward Von Amerika war ein unheimliches Wesen erschienen so noch nie erblickt war in deutschen Landen Es Es hatte die grüne Farbe des Schlammes war weich und biegsam und über die Maßen zerbrechlich und gerade darum so furchtbar Die Weile es im Wasser der Flüsse und Seen lebte Erst heimlich auf dem Boden dahin kriechend sich nährend von Moder und Fäulnis dann sich reckend und streckend bis es stark und groß war den Wasserspiegel erreichte und über die Ufer hinaus quoll faulige Dünste verbreitend benamsete das bass erschrockene Volk es die Wasserpest Das grüne Gespenst war das Pflänzlein das hier den Bach erfüllt von Kanada gelangte es um die Mitte des 19. Jahrhunderts nach Irland und wurde im Botanischen Garten zu Berlin gezogen bis es ihm dazu langweilig wurde und es einen unbewachten Augenblick benutzte um sich ein wenig weiter in der Welt umzusehen Ein kleines Stückchen davon knapp einen Zoll lang war es da es in die Spree gelangte Da trieb es sich so lange herum bis es in eine Bucht kam und begab sich schleunigst daran aus seinen Gelenken lange dünne weiße Würzelchen zu treiben mit denen es sich im Ufer Sande verankerte und als es mit dieser Arbeit fertig war lachte das grüne Koboldchen und fing an zu wachsen dass es schon gar nicht mehr schön war und wuchs und wuchs und wuchs bis an die Grenzen der Unmöglichkeit bis ihm die Spree zu klein war und so kam es in die Netze und in die Warte und in die Oder und in die Weichsel und in die Elbe auch und in die Weser erst recht und schließlich auch in den Rhein und in die Donau und es erhub sich überall ein erschreckliches Heulen und zähnige Klepper denn der Tag schien nicht mehr fern so dass kein Schiff mehr fahren kein Mensch mehr baden keine Ente mehr gründeln und kein Fisch mehr schwimmen konnte dem war aber nicht so denn als einige Jahre vergangen waren da sank das grüne Gespenst bis auf ein bescheidenes Maß in sich zusammen es hatte zu gierig die Stoffe die Wasser und Schlamm ihm boten aufgezehrt und nun rächte sich dieser selbstmörderische Raubbau an ihm nicht mehr brauchte die Menschheit sich seinetwegen mit Gänsehäuten zu bedecken und sich die Glatzen zu raufen nicht mehr ihm mit Haken zu Leibe zu gehen es den Fluten zu entreißen und an das Land zu zerren auf dass es dort Elend verdorre nach wie vor fuhren die Schiffe badeten die Menschen gründelten die Enten schwammen die Fische und als man sich den Schaden mit ruhigerem Gemüte besah da stellte es sich sogar heraus dass dort wo das schreckliche Kraut üppig wucherte die Fischzucht sich bedeutend gehoben hatte denn die junge Brut fand in dem dichten Ranken gewehr herrlichen Unterschlupf und konnte sich prächtig vor den Raubfischen bergen als das bekannt wurde beschafften sich alle klugen Fischzüchter eine Handvoll Wasserpest warfen sie in Nahrungsarme und pflanzenleere Teiche und Bäche und stellten in wenigen Jahren fest dass der Fisch Bestand sich erfreulich gehoben hatte aber wie der Mensch nun einmal ist es fiel ihm nicht ein das gute Kraut nun auch wieder ehrlich zu sprechen es vielleicht Wassersegen zu nennen oder so ähnlich nach wie vor blieb es die Wasserpest und heute noch bekommen manche Menschen einen kalten Rücken wird der Name genannt heute noch wo hunderttausende von Mark mit der Wasserpest verdient werden denn sie ist eine stark begehrte Aquarien Pflanze von der in den großen Städten in denen es Menschen gibt die die Natur nur aus den Schaufenstern und vom zoologischen Garten erkennen Tag für Tag Bündel um Bündel drei Finger lange Stängel enthalten für einen Groschen und mehr verkauft werden viele pflanzenarme Teiche Seen und Bäche sind durch sie angereichert viel hagerer Boden ist mit ihr gedüngt in dürren Jahren auch manches Stück Vieh mit ihr gefüttert aber darum behält sie doch noch immer den alten Übel Ekel und Schaudernamen Obwohl sie von allen grünen Gespenstern das aller harmloseste ist denn deren gibt es eine ganze Menge manche sind ungefährlicher Art wenn sie auch als sie zum ersten Male auftauchten den Menschen ebenso sehr in Angst versetzt haben wie die arme Wasserpest so pflanzte sich vor einigen Jahrzehnten ein langes dürres erbärmlich blühendes kraut an unseren bahndämmen auf ebenfalls ein kanadier das kanadische flö kraut auch kuhschwanz genannt und verursachte vielfach erhebliches erblassen zumal als es ruchbar wurde das besagte pflanze in 30 jahren rund um die erde gewandert sei aber es tat keinem menschen wehe wenn es auch nicht schön zu sehen und lieblich zu riechen war denn bescheiden hielt es sich an den bahndämmen straßen böschungen und schuttplätzen und miet die gefilde gänzlich es war nichts gutes gewöhnt wie eine magd die statt der üblichen perlkartoffeln nebst herings schwanz bei der neuen herrschaft braten zu mittag bekam und darum kündigte und so machte es das flö kraut auch fettes leben verträgt es nicht und geht im bogen um gedüngtes land und guten boden herum da ist das franzosen kraut anders je mehr mist es vor findet um so besser gefällt es ihm in feld und garten es stammt aus peru und mogelte sich über frankreich zu uns ein wo es sich bald so unbeliebt machte dass in vielen gegenden vereidigte männer zu bestimmten zeiten von feld zu feld gehen und den grund besitzer der das kraut nicht ausgerodet hat in schwere strafe nehmen im anderen jahre ist aber trotzdem das üble gewächs wieder da denn es hat in seiner schlauheit einen vertrag mit den spatzen diesem Unkraut unter den vögeln geschlossen und die säen es auf wenig anständige weise auf beschatterten fabrik dächern aus und bringen den reifen samen auf dieselbe art wieder in feld und garten überhaupt die spatzen der teufel soll sie schockweise holen und ihretwegen müsste man den sperber schonen da hat so ein gemüse züchter seinen garten im schweiße seines rückengelenkes Unkraut reingemacht und denkt nun das hält vor doch nach vier wochen schießt der garten knöterig massenhaft aus der erde überall wimmelt es vom gelben sauer klee aller orts schießen schuttmelden und anderes ungekreut auf und der jungen quäcken ist kein ende und wer ist schuld daran der geschmeidigen rücken behält aber an allem ärger den ihm die grünen kobolde und gespenster bereiten sind sie doch nicht schuld da erschien 1828 in der Wallachai ein kraut dessen sich die ältesten greise nicht mehr erinnerten die dornige spitzklette das hatten nicht die spatzen in ihrem gedärm sondern die kosaken pferde in ihren schweifen aus halb asien eingeschleppt denn es besitzt dornige früchte die von rührender anhänglichkeit sind die botaniker freuten sich über die bereicherung der pflanzenwelt aber aus dem jubel wurde bald wehe klagen denn das schandkraut verbreitete sich von da nach ungarn und deutschland und als es gar nach australien und amerika gelangte da bekam es erst recht luft und wuchs sich zu einem schreck gespenst schlimmster güter aus zu einer land plage scheußlicher art denn es verdarb mit seinen dornigen früchten die schaffolle gräulich und in Chile hingen sie den pferden in ganzen klumpen sich in die schweife und mähnen so dass die tiere elendig daran zugrunde gingen auch bei uns macht sie sich stellenweise so breit dass sie hier und da unter polizeiaufsicht gestellt werden musste genauso ging es einer anderen pflanze der sommerwucher blume eine bildschönen kraut dessen goldene blüten der landschaft zum herrlichen Schmuck gereichen aber der landwirt denkt nicht künstlerisch genug um sich des holden anblicks zu erfreuen und eine marschall nil oder la france düngt ihm steht sie zwischen seinem weizen nicht minder ein unkraut als distel oder quecke darum schont er der goldenen blume nicht und rottet sie mit stumpf und stil aus und ist er zu bequem dazu so gibt ihm der Landrat einen wink mit dem gendarm und der kostet einige taler ach ja die schönheit ist ein sehr persönlicher begriff lieblich ist die kornblume hübsch die rade und schön der wilde mohn und wo sie mit blauen purpuren und scharlachenden blüten das feld schmücken da verdreht der steter die augen vor wonnigem entzücken und findet den anblick entzückend der bauer aber schreibt seinem getreidehändler einen sack siedogroben brief weil er roggen und keinen gemischten blumensamen für ein wuntes beet bestellt hat denn anstatt seine brotfrucht nach der windmühle vor dem dorfe fahren zu können muss er sie an die dampfmühle verkaufen die mit schüttelsieben und gebläsen den unkrautsamen von der brotfrucht zu scheiden weiß und der bauer muss seine brotfrucht selber kaufen und das tut macht er sich im allgemeinen aus blumen überhaupt nicht viel denn er muss immer dabei an allerlei kraut denken das reizend aussieht und ihm abscheulich schadet vielleicht hat auch er als mit dem roggen kornblume rade und klatschmohn zuerst aus asien ein wanderten sich der hübschen blüten gefreut und sie im acker geduldet bis er eines tages einsah dass er dabei der vielleicht hat ihm sogar der goldene hederich vergnügen gemacht als er zuerst auftauchte aber als schließlich vor lauter hederich die grüne saat ein gelbes blumenbeet wurde da wurde er fuchsteufels wild und wütete unter den holden blümelein wie saul unter den philistern ohne dass es ihm sehr viel half denn die dreimal vermaledeiten spatzten hielten es natürlich mit dem hederich und sorgten dafür dass die eintönig grüne fläche des ackers auch im nächsten jahre wieder durch reichliche beimengungen von goldenen blumen reizvoll unterbrochen war so ist es wohl auch gekommen dass der landwirt im laufe der jahrtausende eine hunde angst vor allem neuen bekam vor allem dann wenn es sich in gefälliger form ein führte denn zu oft war er damit hineingefallen und wenn er etwas an den lupinen der espacette dem buchweizen der seradella der luzerne und dem inkarnat klee auszusetzen hat so ist es der umstand dass diese nützlichen gewächse schön blühen ja es ist tatsache dass die kartoffel sich anfangs nur deshalb so schwer ein führte weil sie dem landmann wegen ihrer hellen blüte verdächtig war wie er denn jetzt auch nur ganz langsam daran gehen mag die knollige sonnenblume als viehfutter zu bauen denn ihre schönen goldenen sterne lassen ihn vermuten dass sie vielleicht versteckte absichten habe zumal sie von wer weiß woher ist er hat nicht so unrecht vielerlei das mit bunten blüten über land und meer kommt und um ein plätzchen bei ihm bittet hat sich nachher recht undankbar dafür benommen zwar gibt es einige bunte blumen die von ferne kamen die sein vertrauen nicht täuschten so die himmelblaue wegewarte auf deutsch zikorie genannt der goldgelbe frauen flax der rote gauch heil das feurige donner röschen der sonnenfarbige reinfahren aber schon der feilchen blaue rittersporn und der purpurne erdrauch machen sich leicht zu breit duckt der bauer sie nicht wo er es kann mit der zeit sah er alles schief an was nicht sein urgroßvater schon kannte und duldete und es war ihm gar nicht recht dass sich an dem bahndamme vor dem dorfe die nacht gerze ansiedelte und ihre herrlichen großen goldenen blüten entfaltete trau schau wem dachte er und schlug sie mit dem stocke um als blume gilt ihm nur das was so gut erzogen ist dass es hübsch und brav da bleibt wo es hingesetzt wird im garten alles andere ist im unkraut und wenn es auch in allen farben des regenbogens schimmert und nach mürren und weihrauch duftet vorausgesetzt dass es nicht schon von anbeginn da war und den beweis erbracht hat dass er sich darauf verlassen kann und weil er mit den bunten blumen so oft üble erfahrungen gemacht hat darum ist er milde gegen solche kräuter die nicht mit feuerrotem himmelblauem und goldgelbem gepränge daherkommen sondern ein schlichtes gewand tragen und keinen knallbunten schlips vorhaben wie die Nessel die Klette die Melden und der gute Heinrich selbst wenn sie ihm lästig sind wie Nachtschatten Wolfsmilch und Hafer dieste sie ärgern ihn nicht so sehr wie das was da rot und blau und gelb prallt und prunkt und protzt und dadurch mit ihm anzubinden sucht dass es künstlerische Wirkungen schindet grün ist das Feld grün ist die Wiese und grün in der Wald darum fürchtet er sich nicht vor dem was nur grün ist aber der des grünen entwöhnte städter erschrak bis ins Mark als die Wasserpest einwanderte und und erschien ihm als ein grünes Gespenst Ende von Abschnitt 22 Abschnitt Abschnitt 23 aus da draußen vor dem Tore dies ist eine LibriVox Aufnahme alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox .org da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Heidbrand In schwarzem Schweigen liegt das Dorf lautlos streicht die Schleiereule um die Meerenköpfe der Giebel leise streicht ein Kater über die graue Straße unhörbar flattert die Fledermaus um die Hofweichen die Hunde die die ganze Nacht den Mond angeheult haben sind stumm geworden aus dem Bache quollen weiße Nebel krochen über die Wiesen das Moor schwebten über die Heide eine Viertelstunde kämpfte der Mond mit ihnen dann erstickten sie ihn und jetzt ist alles grau rundherum die Straße die Wiesen das Moor die Heide sie sind allesamt untergegangen in dem weißgrauen Dunst auch die Birken an der Straße lösen sich langsam darin auf ein hohler Wind kommt angepustet erschüttelt die nassen Birken dass die dass sie im Schlaf aufstöhnen reißt den hohen Wachholdern die Nebellaken ab dass sie vor Frost zittern und dann schweigt er auf einmal als hätte er nie gesprochen verstummt als wäre er gar nicht hier nur in dem harten Grase am Wege raschelt er matt und müde als habe auch ihm der Nebel den Atem genommen eine ängstliche Stille liegt über der grau verschleierten Heide ab und zu unterbrochen von einem engbrüstigen Aufzeuchzen von einem kurzatmigen Stöhnen von einem fröstelten Geflüster so verloren so unbestimmt so undeutlich wie die graulich weiße Landschaft oben über den grauen Nebeln ertönt ein jammervolles ängstliches Flöten erst weit leise dann näher lauter und schließlich sich wieder weiter und heiser verlehrend ein dünnes verjagtes Pfeifen taucht auf und verschwindet brachvögel und drosseln auf der wanderung sind es ein wehklagen klingt aus der schonung gepresst und beklommen das ist die ohrheule von dem anbauernhof in der heide kommt ein hanenschrei vom dorfe kommt ein zweiter ihm hingegen und ein dritter ein spitz kläfft heiser wie ein fuchs erweckt den wind wieder auf der gen trägt sich erhebt sich aus dem heid kraut und geht an sein tagwerk erst fegt er den heid berg vom nebel rein steigt dann in die tiefe heide und macht die blank zieht von den wiesen den weißen schleier nimmt die grauen laken von dem moor trocknet alle büsche und macht die bahn für die sonne frei blutrot kommt die über die schwarzen föhren aus einem schmalen stück hellgrünen himmels über dem eine schwere bleigraue wolke liegt bleichgelbe unheimliche strahlen fallen auf die graurote heide lassen sie kupferrot aufleuchten rostrot glühen geben den fahlen moorwiesen einen grünspanton den föhren ein böses blaues licht dann sinkt die bleigraue wolke tiefer verdrängt das stückchen himmel lässt von der sonne nur einen dreieckigen rohglühenden punkt übrig bis auch der erlischt lange graue stunden folgen eintönig pustet der hohle wind über die grauroten hügel stäubt gelben sand in die rosigen blütchen seufzt in den birken flüstert im risch stöhnt in den wachholdern undurchsichtig blass grau trostlos gleichfarbig ist der himmel matt schweben vereinzelt kleine blaue schmetterlinge über die heide laurig fliegen die immen vom blüte zu blüte missmutig brummt die hummel die heidlerche lockt wehmütig die krähe krächts angstvoll keine behähende eidechse kein flinker sandläufer lässt sich sehen da aber kommt der wind zum dritten mal er hat die nebel von der erde weggejagt hat bäume und büsche getrocknet und jetzt geht er auf die dunstwolken los mit gellenden pfeifen scheucht er sie auseinander treibt sie nach nord und west und süd hetzt sie über alle berge und über alle föhren und schafft der sonnebahn heiß und goldig bricht sie hervor färbt die flanken der hügel mit rosenrot hüllt die birken in frühlingsgrün streut gold auf die föhren und glanz auf die sandwege macht die blauen falter lustig und die braunen bienen lebendig lockt die eidechs aus der heide und die laufkäfer aus dem grauen moos und stimmt der grämliches gequarre zu frohem schrei um ein honigduft stark und betäubend steigt aus dem saallosen blüten und selige immen summen im chor ein brausendes lied ein geflatter blauer flügelchen ist überall den ganzen weg entlang geht ein geblitze goldener punkte und auf die rosenroten flächen perlen lullende lärchenlieder herunter auf die langen grauen stunden folgen kurze helle stunden kurz weil sie so schön sind sengen prallt die sonne auf die heidberge macht aus dem spinnweben am dürren förrenast ein gold gewebe aus den kieseln auf der sandblöße diamanten rubine opale und amatiste aus dem düsteren walde am heidrand einen lachenden hain überall ist ein glänzen und schimmern ein leuchten und flimmern strahlen und prangen das renntiermoos ist reines silber geworden die föhrenstämme blankes gold von den fernen fischteichen im grunde schießen hellblaue lichter empor die schnuckenherde hat goldene fließe der lustige leichtsinnige wind tanzt bergauf bergab dreht sich aus lange gelbseidene schleppe kost mit den krausen fichten auf dem berg mit dem birken an der alten straße fiedelt ein lied auf einem dürren span und bläst ein stückchen auf einem bleichen rehschädel dann verschwindete er hinter dem berg um sich ein neues spielzeug zu suchen hinter dem föhren auf der düne hinter dem moor sitzt er hat sich die pfeife angesteckt und pafft und pafft erst zieht und schließlich qualmt er als wenn ein kleiner bauer backt und der knaster den er raucht ist nicht von der besten sorte torf risch rentier moos heide und föhren zweige hat er in die pfeife gestopft in allen dörfern in der runde lassen die leute bei der grummet ernte senzen und harken sinken schnüffeln in der luft meinen es komme ein stinkender nebel aus dem moor und schanzen weiter aber die sonne wird immer röter der himmel im osten immer tiefer die luft immer dicker da sehen sie sich an schütteln die köpfe und wundern sich dass im westen die luft hell und klar ist und im osten so dick und schwer und auf einmal ist ein laufen hin und her räder blitzen über die Landstraße wagen donnern durch gelben müll und auf den grünen wiesen und roten buch weizen feldern wird es leer und still da aber wo der wind saß und rauchte rund um das moor ist ein gewimmel von weißen hemdsärmeln ein geblitzeblanker schutten in langen reihen stehen die männer da qualm im gesicht qualm unter den füßen qualm im rücken vor ihnen ist alles ein dicker weißblauer dampf aus dem ab und zu ein rotes flämmchen bricht neben ihnen kohlenschwarze ringe im boden erweitern sich knisternd rote zungen lecken am heilkort rote funken huschen über das dürre gras die dicken fallen mit hartem schlag nieder die schutten beißen knirschend in den sand dumpf poltern die schollen schweißgeruch hüllt die männer ein dann und wann ein langer tiefer schluck aus dem blechtopf den die frauen und kinder heranreichen ein strecken des schmerzenden rückens ein recken der müden arme ein streifen der schwarzen hand über die müde stirn und dann hackt die zwicke wieder knirscht die schutte poltert die scholle die sonne geht unter unheimlich rot als ginge sie zur allerletzten rüste die ungeheure blaugraue weiß lot feuerrot leuchtet purpuren schwarze schwere wolkenballen verhüllen die sonne lassen sie wieder einmal auflodern ersticken sie von neuem einmal noch funkelt sie über den föhren dann ist sie tot die dämmerung steht über der heide eine doppelte durch qualm und rauch verstärkte dämmerung kaum schimmern die weißen hemmdärmel noch hindurch von den Gesichtern der Männer sieht man nichts mehr sie sind russig und schwarz die arme erlahmen die rücken brennen die knie zittern aber solange die roten flammen züngeln dröhnen die twicken knirschen die schutten rund um heide und moor auf den heidwüchsigen dünen in den besamungen der heidberge in den föhrenhorsten der hügel stehen die rehe und schnuppern den stinkenden qualm ein der aus dem moore kommt da liegen die heimstatt viele von ihnen erstickte der blaue qualm tötete die rote flamme in dem dorf vor dem moor stehen die frauen die halbwüchsigen kinder die alten männer in gruppen auf den straßen und reden halblaut über den brand fast alle sind zu schaden gekommen der hatte noch torf draußen einem anderen ist die gehauene heidstreu aufgebrannt dem wieder der immensaum mit allen stöcken und viel busch und holz ging verloren und das schlimmste ist dass die arbeit auf feld und wiese liegen bleiben muss vielleicht eine woche lang wenn kein regen nieder geht lange reihen grauer schatten halblaut redend und hart auftretend mit dem hohlen stiefeln ziehen in das dorf andere reihen begegnen ihnen die ablösung die ganze nacht muss gewacht und gearbeitet werden denn aus das holz zu das zwischen dem moor und dem dorf liegt die dorf straßen sind voll von dem flinkenden rauch die nacht schlafen nur die kinder im dorfe gegen elf uhr aber merken die männer die draußen in der heide arbeiten dass der rauch ihnen nicht mehr in die augen kneift ihnen nicht mehr den atem nimmt der wind hat sich gedreht er kommt aus dem westen und dort flammt auch ab und zu ein roter schein und bei seinem leuchten steht da eine schwarze wetterbank froher arbeiten die leute weiter denn sie wissen dass sie hilfe bekommen um mitternacht poltert der donner hinter den heilbergen einzelne dicke tropfen fallen und dann rauscht es aus den wolken es zischt in der brennenden heide zischt im glimmernden mohre langsam lässt der rauch nach wird der qualm kleiner in der ersten morgenstunde schultern die männer ihre twicken und schutten und gehen nass bis auf die haut schwarz und schmierig an händen und gesichtern im strömenden regenheim und schlafen bis der helle morgen in die fenster scheint dann gehen sie wieder in die heide und dämpfen die letzten weiß qualmenden brandstellen über sechshundert morgens sind ausgebrannt so weit die augen reichen ist alles schwarz und kahl hier und da ragen die trümmer eines immen zaunes die schwarzen gerippe verkohlter föhren das unheimliche skelett eines verbrannten machangels aus der flachen düsteren wüste ein jahr wird wohl noch vorüber gehen ehe hier das wollgras wieder wimpelt und die heide wieder blüht und lange wird es dauernd bis hier wieder föhren wachsen der buchweizen liegt nass im felde und das heu hat durch den regen viel an kraft verloren der bauer aber zuckt die schultern klagen hilft nichts und es hätte schlimmer kommen können mit dem heid brand ende von abschnitt 23 abschnitt 24 aus da draußen vor dem tore dies ist eine librivox aufnahme alle librivox aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem besitz weitere informationen und hinweise zur beteiligung an diesem projekt gibt es auf librivox .org gelesen von sara da draußen vor dem tore von Hermann Löns der strand wer zu einem menschen nur in seinen guten stunden kommt der weiß nichts von ihm wer das steinhuder meer nur sommertag sah der kennt es nicht die freunde des meeres in der stadt wo sind sie heute hinter dem ofen denn in den straßen tobt der herbststurm er gießt kübelweise den regen an die fenster hetzt die wolken hin und her spielt wilde weisen und haut den takt zu seinem liede so grob auf die dach pfannen dass sie klirrend und klingelnd und klappernd herab poltern heut wird's am meere schön sein zer peitschte grauflut gehetzte schwarzwolken spritzender gicht und halb verhülltes abendrot werde ich sehen nicht solchen zahmen dutzend sonnenuntergang für sommerfrischler der wind spielt mit den krähen und wirbelt sie in der luft herum als wären es schwarze lappen in steinhudes gelbem eichenhain tobt der wind wie toll das saust und braust und pfeift und flötet und leert den gelben blättern den ringel reihe tanz und die aalkörbe an den lehmwänden der stelle lustige sprünge grau ist das meer hechtgrau mit silberstreifen und dunkelgrün mit schwarzen bach striemen tief duckt sich das gelbe rohr unter des sturmes rauer hand unwillig rauschen die schiefen pappeln das meer braust und brandet spritzt und schäumt gut passen zu ihnen die unheimlich gelben dünen der düstere förenkranz an seinen ufern die schwarz und braun gemusterten bergkuppen drüben es ist ja auch schön hier an blauen abenden in sengender mittagsglut an nebelmorgen bei sternheller nacht aber am allerschönsten im herbststurm wenn es sinkt und klingt in den lüften blau-grau ist der himmel fahl blinzelt die sonne durch einen wolkenriss weiße wolken wie watteflocken treiben nach osten der wolkenriss weitet sich silberblitze springen über die wellen die dächer drüben glühen auf die schwarzen flatternden punkte dort unten möwen blitzen auf zu blendendem weiß und die enten flüge die die beiden fischerboote hoch machten wie hunderte von silberflittern wirbeln sie vor dem graublauen himmelsrand herum bis sie als schwarze flecken wieder auf dem wasser liegen zäh wechseln alle farben die segel vor der see feste eben waren sie goldgelb schwarz sind sie jetzt schwarz sind die seiten der fischerboote die eben wie silber gleisten die gelblich graue flut wird bläulich färbt sich in silberglanz um und in stumpfes grau und wälzt sich jetzt wo die sonne hinter dem grauen himmel verschwindet tot und schwarz nach osten das meer lebt von fremdem geflügel wohin man sieht schaukeln hunderte von enden auf den wellen wiegen sich sägetaucher auf der flut schweben möwen und seeschwalben dahin und heiser rufend streicht ein flug wildgänse vorüber und fällt am ufer ein vier schwäne wanderer vom norden die hier auf der südlandsfahrt einen rasttag machen schwimmen wie weiße seerosenblumen auf der schwarzen flut und und das was was silbern in der rohrbucht auftaucht und verschwindet wieder da ist und wieder in die welle sinkt das ist ein haubentaucher katzenpfoten laufen über das meer der wind bringt regen noch ist alles grau und blau und goldig doch die sturmhexen kommen schon angeritten schwarz flattern die lumpen um sie ihr strupphaar fliegt im wind ihre besen zerfetzen die wolken zu dutzenden jagen die unhold denen vorüber fassen sich an zu hässlichen reigen bilden kreise und kränze lassen los und fegen dahin dass die rockfetzen fliegen und die schmutzlappen flattern mit ihren besen hauen sie in die flut dass sie schäumt und geifert und sie fegen die wellen dass sie umkippen gellend klingt ihr böses lachen aus der luft des sturmes bass übertönt ihr gekreisch das braust und brandet und bullert dass die bohlen der landungsbrücke zittern dass die wände des strandhauses ächzen dass die scheiben klären hastiger wandern die wellen tief bückt sich das rohr unwilliger schütteln die pappeln die köpfe immer mehr katzenpfoten kräuseln die flut die sonne wird ein fahler fleck näher kommt der regensturm und und nun platzen die böen schütteln muldenweise das wasser hinab verhüllen die ferne verschlucken den willemstein decken die berge mit grauen schleiern und die dünen und den strand zu verhüllen nähe und weite mit dem gleichmäßigen grau in dem nur eine schwarz schwingige möwe jauchzend umher taumelt und es prasselt und klatscht und schlägt und stiebt schräg auf die wellen und die jagen dahin wie mit ruten gepeitscht und das brüllt und heult in der luft und pfeift und kreicht und schreit und wie ein geisterschwarm stiebt ein möwenflug heran und wirft sich in der rohrbucht ins wasser der sturm lässt nach aus dem schwarz wird ein lichtes grau schon taucht wie ein schatten der wilhelmstein wieder aus dem grauen schleier auf ihm folgen die berge die dünen und der strand bis sie klar und scharf am himmelsrand stehen goldig wird es im westen durch graue wolkenballen reißt sich die sonne ein loch und maht lichter in die schwarz blaue bucht flammen brechen unter der schweren wolke hervor wie zerflossen glüht darin die sonne blaugrüne striche ziehen sich über den himmel und auf allen wolken blühen rosen der vorzeit ungeheuer schwimmen durch die blaugrüne himmelsmeer rosen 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 Hintenflüge ziehen durch die Luft, mit hastigen Flügelschlägen, mit Sausen und Brausen, immer vom Meere fort. Längst ist die Sonne hinter den Bergen verschwunden. Tiefer tönt sich der Himmel, hier und da blinzelt ein Stern. Das Schwirren und Klingen hört auf, nur der Sturm pfeift und flötet noch. Mit neuen Regenböen zieht die Nacht heran und verhüllt Meer und Land und Strand. Ende von Abschnitt 24 Abschnitt 25 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Die letzten Lieder Es könnte noch Sommer sein, aber es ist schon Herbst. Der Himmel ist grau und der Regen rieselt. Wenn einmal die Sonne durch die schmutzigen Wolken kommt, dann sticht sie. Weiße Wetterköpfe schieben sich hinter den Häusern her, wachsen immer weiter und zerfließen in graue Massen. Die Sonne geht weg und es regnet wieder aus grauem Himmel. Grau ist es draußen auf der Straße, grau ist es drinnen im Zimmer und im Herzen der Menschen ist es ebenso grau. Alles ist ihnen langweilig an solchen Tagen. Es ist ihnen, als wäre keine Hoffnung mehr für das Leben und als hätte alle Arbeit keinen Zweck. Ich stehe am Fenster und sehe in den Garten. Der ist nass und häßlich. Auf den Wegen wächst Moos, gelbe Blätter liegen im Rasen, die letzten Blumen faulen, ehe sie noch recht aufgeblüht sind. Träge Schnecken kriechen über die Efeuranken. Heute Morgen, als es hell wurde, war der Garten schöner. Ich war früh aufgewacht von der Sonne, die durch die Vorhänge fiel und goldene Kringel an die Wand malte. Halb wach lag ich da und sah auf die Sonnenflecken. Und da hörte ich es draußen singen und pfeifen und zwitschern und flöten. Und schlaftrunken, wie ich war, dachte ich, es wird Frühling. Die Stare sind da. Schnell sprang ich auf und zog den Vorhang zurück. Da saßen sie vor ihrem Häuschen, die beiden. Sie schlüpfte ein und aus, putzte sich und schlüpfte wieder ein, steckte den Kopf heraus und zog ihn wieder zurück. Und er saß auf dem Dach, klappte mit den Flügeln, hielt den Schnabel in die Höhe, sträubte die Kehlfedern und sang und sang und sang. Sein Lied brachte den Frühling in den Garten. Der Nachtregen blitzte auf dem Rasen wie Frühlingsmorgentau. Der Efeu glänzte wie Silber. Die letzte Rose streckte sich der Morgensonne entgegen und die große goldene Sternblume strahlte und leuchtete. Ich war so froh, dass ich die gelben Blätter im Rasen nicht sah und die toten Blütenstiele. Ich hatte der faulenden Knospen nicht acht und die verkümmerten Waldrebenblumen störten mich nicht. Ich lachte, als wäre es Frühling. Weit vor das Tor ging ich hinaus durch die Felder. Über die winzigen Blümchen zwischen den Stoppeln freute ich mich, als wenn es die ersten Frühlingsblüten wären. Der goldene Hederich auf dem Felde lachte mich an und im Graben die gelbe Kettenblume war mir wie die erste, die unter blühenden Schlehen sich zeigt. Auf dem Wegepfahl sang ein Goldammerhahn dieselbe Weise, die er im Frühling singt. Der Text ist anders als im Herbst. Wie, wie, hab ich dich lieb, singt er im Mai. Wenn es aber Herbst wird, dann klagt er, mein Nest ist weit, weit, weit. Ich hörte den Frühlingstext heraus heute Morgen. Das kam davon, dass die Sonne schien und die Stiegglitze auf den Kletten am Schutthaufen, die Händflinge auf dem Sturzacker sangen Frühlingslieder und der Hahn vor dem ersten Hof krähte, als schiene heute die Sonne zum ersten Male. Hinter dem Dorf auf den Telefon drähten war ein Gewimmel, schwarz und weiß und ein Gezwitscher, bunt und lustig. Alle die Schwalben aus dem Dorfe und von den Nachbardörfern saßen da und sangen und sangen, als wären sie gerade wieder heimgekommen nach der langen Fahrt über Land und Meer. Sie zwitscherten und flogen auf und setzten sich wieder, putzten sich und schnäbelten sich, und dann nahmen sie sich alle auf, teilten sich und flogen nach ihren Ställen. Im Gasthof an der Straße kehrte ich ein und setzte mich an den runden Tisch in dem Grasgarten in die Sonne. Goldene Georginen nickten über den Zaun, die Hühner kratzten im Kiese, Mücken tanzten auf und ab. Etwas Buntes schwirrte heran, schnurrte vor meine Füße und hüpfte kopfnickend über den Kies. Ein Finkenhahn war es, nicht so bunt war er als im Mai, nicht so hellblau war sein Schnabel, nicht so grün der Rücken, Nicht so leuchtend rot die Brust, aber das Lied, das er aus seinem Kehlchen schmetterte, es klang ebenso froh und so frisch wie im Mai. Das fällt mir alles so ein, wie ich hinausstarre in den nassen Garten, auf den der graue Regen fällt, missmutig und übel gelaunt. Gleichmäßig grau ist der Himmel und unablässig rieselt es aus ihm heraus, und der Tag geht früh zu Ende. Es klappert auf die Blätter und klatscht auf den Weg, läuft an dem Birnbaumstamm herab und fließt aus der Dachrinne, tropft von der Gartentischecke und klingelt auf die Gießkanne. Die letzte Rose lässt den Kopf hängen, die goldenen Sternblumen hängen schwer herab, und die silberne Eberwurz hat ihren Kelch geschlossen und sieht grau und grämlich aus. Da klingt ein helles Stimmchen in das langweilige Getröpfel, ein Stimmchen froh und klar. Vom Fürst des hohen grauen Hauses kommt es, das schwarz und schwer gegen den grauen Himmel steht. Das Rotschwänzchen singt sein Abendlied. Es ist kein kunstgerechtes Lied, es ist nicht schulgerecht, das ist dem kleinen Vogel aber ganz gleichgültig. Er singt, und wenn er zu hoch kommt mit der Stimme, dann räuspert er sich und kräht sein Lied zu Ende. Ihm ist es gleich, ob die Sonne scheint oder nicht. Seinetwegen kann es ruhig regnen. Er singt doch. Jeden Morgen und jeden Abend singt er, froh darüber, dass er lebt. Der Star und die Schwalbe, die Goldammer und der Fink singen Herbstlieder, Scheidelieder, Meidelieder, denn Wanderangst sitzt ihnen im Herzen und unstete Bange plagt sie. Die einen ziehen weit fort, die anderen streichen weit umher, fern von Heimat und Frühling. Rotschwänzchen weiß von Scheiden und Meiden nichts. Heut singt es noch und morgen noch. Und wenn die anderen schon lange das Singen verlernten auf der Wanderschaft, dann singt es immer noch vom Dachfürst sein Lied jeden Morgen und jeden Abend, bis auch es fort muss. Das ist das einzig Wahre, einmal muss jeder fort, für jeden kommt der Herbst, dann ist es Zeit, mit dem Singen aufzuhören. Bis dahin aber soll man singen, wie auch das Wetter ist, so lehren es uns die letzten Lieder. Ende von Abschnitt 25 Gelesen von Klaus Missfeld Da draußen vor dem Tore Von Hermann Lönz Im bunten Wald Der Nebelung ist ein harter Herr, was er sagt, das gilt. Ein Blick von ihm und der Espenbaum wird blass, ein Wink und die Linde ist kahl, ein Wort und die Pappel gibt ihr Goldlaub her. Mit dem Weinmond lässt sich noch reden, wenn er auch rau tut, er meint es nicht so schlimm. Sein Nachfolger aber besteht bis zum letzten Buchstaben auf seinem Scheine. Und dieser besagt, das Laub soll fallen und die Blume muss welken. Stumm wird der Vogel und es stirbt der Wurm. Den bunten Rock, den der Frühherbst dem Walde schenkte, nimmt der Spätherbst ihm fort. Die Lieder, die die Herbstsonne die Amsel lehrte und den Starr, verbietet der gestrenge Herr ihnen. Der Falter versteckt seiner schwingenden Sammet und Scharlach in einer Rindenritze. Und die Hummel, die um die letzte Kleeblume flog, wird zum langen Schlaf in das Moos geschickt. Freilich, so leicht wie sonst, wird es dem harten Herrn in diesem Jahre nicht, seinen Willen durchzusetzen. Zu viel Saft ist im Holze, zu viel Kraft in den Wurzeln. Und weil im Sommer die Sonne fehlte, lebten die Blätter der Bäume langsamer denn je. Nach Sonnensommern waren die hohen Birken um diese Zeit schon längst nackt und kahl. Heute aber leuchtet ihr goldfarbiges Laub noch lustig vor den schwarzen Kiefern, die mit mürrischen Gesichtern darauf warten, dass sie allein dort zur Geltung kommen. Ein Weilchen werden sie noch lauern müssen. Die Birken haben bald ausgespielt. Sie tun zwar so, als sei es ein Spaß für sie, die grüne Wintersaat mit gelben Blättern zu bestreuen, aber morgen schon ist es aus mit diesem kurzweiligen Spiele. Die Rotbuchen sind zäher, da ist noch manche, die sich nicht ergeben will und so grün dasteht, als sei sie zwei Monate im Kalender zurück. Und die Eichen lehnen die Zumutung, dem Herbst zuliebe das braune Kleid anzulegen mit hohen Gebrummen ab. Das hilft ihm aber alles nichts. Wollen sie heute nicht, so müssen sie morgen. Eine Buche nach der anderen fügt sich der Vorschrift und kleidet sich dem neuen Herrn zuliebe in Goldgelb und Feuerrot, um dann Stück für Stück der bunten Tracht wieder abzulegen und schließlich arm und leer dazustehen. Den Eichen wird es nicht besser gehen. Diese und jene Krone bräunt sich schon, dichter wird der braune Teppich zu ihren Füßen und eines Tages haben sie nichts mehr vor den Buchen voraus, als den Ruhm länger ausgehalten zu haben. Es lohnt sich schon, diesem Kampf zwischen dem Walde und dem Wetter zuzusehen, wo der Boden rot ist von den Wunden, die der Herbst dem Walde schlug. Niemals im Jahre, selbst im leichtsinnigen, lustigen Brachmonde nicht, ist der Berg so bunt wie zur jetzigen Zeit. Und so kahl sind die Wege und Reine noch nicht, als dass sich nicht noch ein bescheidener Strauß letzter Blumen finden und binden ließe, mit einem prangenden Hintergrunde von goldenem Blattwerk und silbernen Grasrispen, einen wirklichen handgreiflichen Strauß oder einen, der nur in der Erinnerung blüht. Und es ist auch noch nicht so tot und still im Walde, dass nicht ein lustiger Laut, ein froher Ruf die Stille unterbräche oder die schwermütigen Herbstlieder der Kronen auf einen fröhlicheren Ton stimmte. Die alten Eichen am Eingange des Fahrweges brummen ärgerlich und die hohen Buchen murmeln zornig. Der Grünspecht aber lacht den Wind aus. Wenn er von Stamm zu Stamm fliegt, funkelt sein roter Scheitel, leuchtet sein maigrüner Rücken in der Sonne so unvorschriftsmäßig sommerfarbig, dass die winzigen Goldhähnchen, die in dem winterdunklen Nadelwerk der Kiefern schüchtern piepend umherhuschen, ein keckes Gezwitscher erheben, dass der Fink noch einmal so laut seinen Lockton hören lässt und der Zaunkönig im Rosenbusche zu singen anhebt, als wäre der Frühling eben in den Wald gezogen. Mag auch immer wieder brummiges Südwestgewölk über die Berge kriechen, die Sonne lässt sich nicht unterdrücken. Sie erobert sich die bunten Abhänge, nimmt das lachende Tal hin, gibt der jungen Saat maigrün und kleidet den Wald in Zauberfarben. Mit klirrendem Lustschrei jagen sich die blitzenden Krähen in der Luft, der Bussard schickt aus der Höhe seinen klingenden Ruf hinab und der Goldammerhahn auf dem Schlehenbusch findet das kleine Lied wieder, das er im jungen Sommer sang. Als der Rhein zwischen Wald und Feld bunt von Blumen war und voll von fröhlichem Volk. So ganz kahl ist er heute noch nicht. Wer sich oft genug bücken mag, findet bunten Lohn. Hier und da lebt noch eine rote Flockblume oder ein weißer Stern, die sich vor der Sichel retteten. Überall schimmern die Kecken Maßliebchen, weiße Dolden stehen bei rosigem Tausendgüldenkraut, Hahnenfuß und Habichtskraut recken ihre gelben Blüten über das Gras. Mit blauer Farbe können Braunwurz und Flockenblume dienen und damit auch das grelle Rot nicht fehle, sprengt am Grenzsteine der wilde Mohn seine allerletzte Knospe, während den Graben entlang das Landrohr seine Silberrispen im Winde schwenkt und im Weißdornhagen die blanken Bären wie Korallenketten leuchten. Über den letzten Blumen aber schwebt und summt es von blitzenden Fliegen und schimmernden Wespen. Nicht viele sind es mehr, aber doch immer genug, um Leben an den Rhein zu bringen und wenn die Sonne voll auf den Waldrand fällt, wirbeln Wolken silberner Wintermücken dahin. Im Walde selbst ist es auch farbig genug, soweit die Sonne reicht. Da funkelt das bunte Laub, da wehen die Zweige und winken die Äste lustig und munter, in mailigem Grün prangt der grasige Weg und das Reh, das mitten im Wege steht, bekommt eine warme Farbe, als trüge es noch sein rotes Sommerhaar. Eine Buche, die voll im Lichte steht, sieht aus, als hätte sie eben erst ihr Laub entfaltet. Die grausen Stechpalmenhorste unter ihr sprühen silberne Funken umher, die Wedel der Fahne verjüngen sich in der Sonne, die grauen Stämme nehmen den Ton alten Silbers an und das Falllaub zwischen ihnen bekleidet den Abhang mit einem prunkvollen Teppich. Finkenschlag und Drossellied hat der Wald nicht mehr und Mönch und Laubvogel sind lange fort. Steht die Sonne aber vor den Wolken, dann flötet die Sprechmeise, lockt der Baumläufer, Meisentrupps erfüllen die Kronen mit lustigen Lauten, Krammetsvögel lärmen dahin, der Dom verflötet durch das Unterholz, die Eichelheer schimpfen von Baum zu Baum und ihre nordischen Vettern, die seltsamen langschnäbligen Nussheer, seit langen Jahren einmal wieder hier zugereist, mischen fremde Laute in die bekannten Töne. Im hohen Ort, wo die Sonne nicht hinkam, ist es still und stumm und nur das Geraschel des Laubes geht um. Im Lichtschlage nebenan lodern alle Farben der Welt durcheinander und finden sich wieder in dem funkelnden Gefieder des Fasanenhahnes, der so stolz auf dem mosigen Buchenstumpfe hockt, als meine er der Wald bemühe, sich ihm gleichzukommen an Glanz und Pracht, bis der Wind auffrischt und den bunten Narren in die Dickung scheucht. Nun aber wird es erst recht lustig auf der Rodung. Das ist ein Gezucke und Gezappel und Gerucke und Gerappel, ein Funkeln und Flammen, ein Lodern und Leuchten, wild und toll. Aus allen Kronen rieselt es herab, es wirbelt über die Blöße, als schwebten tausend goldene Schmetterlinge dahin. Es schwebt und gleitet, tanzt und springt, fliegt und flattert, wirbelt und wimmelt, dass es dem Hasen, der still zufrieden im Lager sitzt, nicht mehr hier gefällt und er zu Felde rückt, wo er vor dem Laubfalle Ruhe hat. Und so wie er fort ist, verschnauft der Schabernacksche Wind und stille ist es wieder im Walde. Der Wind nahm die Sonne mit. Pfahl sind die Höhen, trübe die Gründe. Fort ist das rote Gold, verschwunden das schimmernde Silber, grau sind die Stämme und braun ist das Laub. Was eben so lustig klang, vom Tale her des Hundes Gebell des Harnes ruf, heiser und hart klingt es jetzt, trübselig mutet der Dompfaffen Lockton an, hässlich der Heer gekreisch und die letzte Blume am Wegerand wirkt wie ein verlegener Witz in einem Sterbehause. Über die Berge kommt die Dämmerung gekrochen, steigt in das Tal hinab und schiebt sich in den Wald, heuchlerische Tränen vergießend und verlogene Seufzer ausstoßend. Die Schatten rücken zusammen und drängen die Farben fort. Jeder frohe Laut geht im hohlen Blättergeruschel unter und irgendwo hinten im Walde spuckt eine Eule gespenstiger Pfiff umher. Aus ist es für heute mit des Waldes Pracht. Mit der Sonne kann sie wiederkommen, ist die Nacht vorüber. Mit jedem Morgen wird sie geringer sein. Schließlich bleibt nichts von ihr übrig als mürrische Stämme und ernste Kronen. Von allen den frohen Stimmen behält der Wald nur einen leisen Lockton, einen rauen Ruf. Die Blumen am Reine fallen um, die blitzenden Fliegen vergehen, der Herbst kommt zu seinem Rechte. Heute kämpft er noch darum, muss sich noch viel bemühen, ehe er die Farben tötet, bis kein Mensch mehr pflücken kann einen bunten Spätherbststrauß im bunten Wald. Ende von Abschnitt 26 Abschnitt 27 Aus da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Löhns Die Gefolgschaft der Menschen Es ist ein Heidmoor Eins der vielen Norddeutschlands Unberührt, urwüchsig, wild und weit Heidkraut, Torfmoos, Wollblumen und Rietgras Bilden den Untergrund der Pflanzenwelt Einzelne Birken, Kiefern und Wacholder Überschneiden die braune Fläche Ganz fern, Bollwerkt, ein Wald Wie ein schwarzer Strich So sah es vor hundert Jahren hier aus Und vor tausend Und vor zehntausend Alle dreißig Jahre änderte hier und da Der Torfstich ein wenig das Bild Bis das alles gleichmachende Torfmoos Und nach ihm riet Wollblume und Heide Die Spuren menschlicher Arbeit Hier verwischten Selbst große Moorbrände Änderten wenig an dem alten Bilde Auch die Tierwelt blieb, wie sie war Nachdem Mammut und Riesenhirsch Moschus, Ochs und Rentier Und noch viel später Wiesend und Elch Und wieder einige Zeit nachher Bär und Luchs Und noch später Biber und Wolf verschwunden waren Das Rotwild und die Sauen Wechseln nach wie vor über das Moor Wenig Rehe, noch wenige Hasen Leben in ihm Und Fuchs und Utter Dachs und Iltis Heute noch, wie zu Urzeiten Jagen dort Schwarzstorch Und Schreiadler die Kreuzutter Trompetet der Kranich Bei Sonnenaufgang Klagt die Mooräule In der Dämmerung Ruft der Regenpfeifer Spinnt die Nachtschwalbe Meckert die Heerschnäpfe Sausenden Fluges Streicht der Birkhahn dahin Über die Sinken Schwebt die Wiesenweihe Aus den Wolken Dudelt die Heidlerche Pieper und Rohrammer Trillern und Zwitschern Ein Menschenpaar Zieht in das Moor Ein Knecht und eine Magd Sie haben lange genug gedient Nun wollen sie frei sein Auf eigener Scholle Im weiten Moor Ein Haus entsteht Ein Gärtchen wächst Eine Wiese grünt auf Ackerland drängt die Heide fort Zaunwerk ragt auf Obstbäume kämpfen sich hoch Stauwerke und Stege Bringen neue Farben in die Wildnis Ein Jahr geht hin Es ist ein Sommertag Warm und still Mann und Frau Sitzen auf der Knüppelbank Vor der Türe Und sehen in das Abendrot Aus dem Hause Schallt das frohe Gekrähe des Erben Den die Großmutter hütet Da zickzackt ein schwarzes Ding Um den halbkranken Pflaumenbaum Der Mann zeigt mir Mit der Pfeifenspitze danach Eine Fledermaus Sagt er und lächelt Herbst wird es Die Ernte ist geborgen Sie fiel mager aus Aber es langt für drei Menschen Der Bauer pflügt die Stoppeln um Da kommt zwitschernd Ein Flug kleiner Vögel heran Und fällt auf der Stoppel ein Der Mann lächelt wieder Die ersten Spatzen sind es Die sich hier sehen lassen Vorläufig sind es erst Felspatzen Der Wind stößt den Schnee Gegen die Scheiben Bei der Tranlampe Fliegt die Frau Des Mannes Zeug Er pflicht Bienenkörbe Im Ofen glühen Heidschollen Und verbreiten einen strengen Geruch Hinter dem Schranke raschelt es Mann und Frau sehen sich an Es piept Ein schwarzes Ding huscht Scheu durch die Stube Wahrhaftig Eine Maus Wo kommt die wohl her? Die Jahre gehen Die Bäume halten schon Ihre Zweige über das Haus Die Stachelbeerbüsche Hängen über den grauen Zaun Im Garten blühen bunte Blumen Rund um die Anbauernstube Musste jedes Jahr Ein Stück Heide Vor Wiese und Acker zurückgehen Und jedes Jahr brachte neue Gäste Zuerst brütete ein paar Felsspatzen Unter dem Dache Dann siedelte sich die weiße Bachstelze an Als sechs Kühe auf der Weide waren Kam die gelbe Bachstelze hinzu Und nach ihr ein paar Elstern Auch die Wanderratte stellte sich ein Wurde aber vertilgt Den Hausmäusen folgte das kleine Wiesel Zwischen den Heidlärchen singen Feldlärchen Hausspatzen kamen vom fernen Dorf zu Besuch Schließlich baute ein Paar In einem alten Kasten Den der Bauer an den Stall hing Brütet der Starr Die Hasen werden häufiger Um die jungen Kohlpflanzen Müssen schon Scheuchen gestellt werden Auf einmal war auch ein Rebhunpaar da Und brachte die Brut hoch Der Hahn lockt jeden Abend Und alle Morgen in den Kartoffeln Am Backhause hat der Fliegenschnepper sein Nest Im Stall die Rauchschwalbe Weiter oben im Moore steht noch ein Haus Ein neues Es trägt ein Ziegeldach Von dessen First Singt der Hausrotschwanz Im Schafstall Brütet das Steinkäuzchen Holunder und Flieder blühen dort In ihnen Klettert singend Der Gartensputtvogel umher Jeder der sechs Starrkästen Ist besetzt Das Rad auf dem Dache Stand drei Jahre leer Jetzt klappert der Storch darauf Eine neue Demore fremde Tierwelt Ergriff Besitz Von den beiden Flecken Baulandes Zu dem die Ahnsiedler Das Urland umwandelten In der Fährte des Menschen Rückte seine Gefolgschaft an Dieser Vorgang Der sich heute überall wiederholt Wo der Mensch das Urland Zur Kulturschicht macht Ist so alt Wie alle menschliche Kultur Schon der Wanderhirt Griff in die Zusammensetzung Der Tierwelt ein Der Jäger und Fischer der Urzeit Tat das noch nicht Er stand nicht über der Tierwelt Er lebte in ihr Er war nicht ihr Herr Er war nur der verschlagenste Gefährlichste Räuber Mit seiner geringen Durch ewige Stammeskriege Hunger Und solchen zurückgehaltenen Vermehrung Brachte er es zu keinem Festen Gesellschaftsgefüge So dass sein Einfluss Auf die Tierwelt gering war Er hatte keinen festen Wohnsitz Seine Horden Zogen den Beutetieren nach Wanderten ihnen entgegen Er wehrte die Raubtiere ab So gut er es konnte Und tötete von den Nutztieren So viele Als er frisch aufbrauchen Oder durch Eis Rauch und Sonne Aufbewahren konnte Er jagte nie zum Vergnügen Immer nur zum Bedarf Und so vertrieb er kein Tier Rottete er keine Art aus Und lockte auch keine Fremden Arten an Das wurde anders Als der Wanderhirte auftrat Der musste sein Vieh Gegen die Raubtiere schützen Er war auch gezwungen Die Wildpferde und Wildrinder Zu vertreiben Oder auszurotten Er befädete sie So gut wie er konnte Schreckte sie mit Klappern Und Feuer fort Holste ihre Verstecke ab Brandte ihre Schlupfwinkel aus Rottete manche Art ganz aus Rieb andere Bis auf kleine Bestände Die in unwirtlichen Gegenden Übrig blieben auf Aber so wie er mit Axt Und Feuerbrand Das Land kahl machte Schuf er solchen Tieren Die die Steppe lieben Daseinsbedingungen Und manche Art Die vor jener Zeit Selten gewesen sein mag Wie Reh, Hase, Feldhuhn und Wachtel Wird seitdem zugenommen haben Andere Tiere dagegen Die in dem Lande Bisher wenig Nahrung Und Brutgelegenheit fanden Wie die Schwalben Merkten Dass sich ihre Nester An seiner Rindenhütte An seiner Fellkibitzke Ebenso gut bauen ließen Wie an den Klippen Des Mittelmeeres Und da die Fliegenschwärme Die sein Vieh umsummten Ihnen reichliche Nahrung boten So siedelten sie sich bei ihm an Wie sie heute noch Bei den Wanderhirten Nordasiens leben Als der Mensch Aus dem Wanderhirten Weidebauer wurde Sich ein festes Haus baute Sich umzäunte Viehweiden schuf Auch ein wenig Acker Und Wildwiesenbau trieb Da bot er wieder Einer ganzen Anzahl von Tieren Südlicher und östlicher Herkunft bequeme Daseinsbedingungen Südliche Fledermäuse Die im Norden bisher Keine warmen Schlafräume fanden Stellten sich in seinen Gebäuden ein Die Hausmaus folgte dem Getreidebau Das kleine Wiesel Und der Steinmarder der Hausmaus Und eine Vogelart nach der anderen Rückten von Süden und Osten vor Und nahm von dem Lande Besitz Damals wehrten sich der Storch Und der Kiebitz Die Weiße Und die Gelbe Bachstelze Die Elster Und die Dohle Die vier Würgerarten Der Wiedehopf Die Blauracke Und das Steinkäuzchen Bei uns niedergelassen haben Alles Vögel Die freies Steppenähliches Gelände Wiesen Oder die Nähe von Weidevieh Gebrauchen Um bei uns bequem leben zu können Je mehr der Mensch Zum Ackerbau überging Je mehr fremde Getreidearten Er anbaute Je enger sich die Weiler Zu dörflichen Verbänden Aneinander drängten Sich mit Straßen verbanden Je mehr Urland zu Weide Acker und Wiese umgewandelt wurde Umso mehr Nahm dort die ursprüngliche Tierwelt ab Umso stärker War die Einwanderung Und Vermehrung fremder Arten Immer mehr Breitete sich die Kultur aus Immer mehr Schrumpfte das Urland zusammen Aus Dörfern wurden Flecken Aus Flecken Städte Um jede Niederlassung Bildete sich ein neues Stück Der Kulturschicht Das durch Wege und Straßen Mit den älteren Kulturflächen Verbunden war Immer mehr wurde die alte Tierwelt Zurück gedrängt Immer mehr Breiteten sich die neuen Tierarten aus Und erhielten neuen Zuzug Die großen Umwälzungen Die die Völkerwanderungen Und die Feldzüge der Römer In politischer Beziehung brachten Hatten auch in naturgeschichtlicher Hinsicht Bedeutenden Einfluss Die wandernden Volksmassen Schleppten neue Fruchtarten mit Mit denen neue Schädlinge folgten Wie die alte Hausratte Die dann am Ausgange des Mittelalters Wieder von der Wanderratte verdrängt wurde Auch die Eroberung Nordwestdeutschlands Durch die Franken Wird neben vielen Nutz- und Zierpflanzen Manche wilde Tierart des Südens Zu uns gebracht haben Und da die Kreuzfahrer Eine ganze Anzahl Südlicher Nutz- und Ziergewächse So auch den spanischen Flieder Einführten Ist anzunehmen Dass um diese Zeit Die spanische Fliege Die an Syringen frisst Und einer unseren besten Singvögel Der Gartenlaubvogel Bei uns eingewandert sind Denn er findet sich fast nur In solchen Gärten Und Anlagen In denen viele Syringen stehen Diese Zuwanderung Südlicher und östlicher Formen Findet fortwährend statt Je mehr Deutschland Durch die Zunahme der Bebauung Zu einer Kultursteppe wird Je mehr sein Straßen- und Schienennetz Es mit dem Süden und Osten verbindet Umso mehr Drängt die Tierwelt des Südens Und Ostens nach uns hin Vögel Nach ihrer ganzen Lebensweise Nach Färbung und Stimme Ausgesprochene Steppentiere Wie Haubenlärche Und Grauammer Sind erst seit verhältnismäßig Kurzer Zeit bei uns heimisch Der Hausrotschwanz Ursprünglich ein Klippenvogel Der Mittelmeerländer Findet, dass es sich Auf unseren künstlichen Klippen Den Dächern Ebenso gut leben lässt Wie im Süden Und so bürgerte er sich Vor 100 Jahren bei uns ein Der Girlitz Ein hübscher kleiner Fink Südeuropas Vorderasiens Und Nordafrikas Ist seit ungefähr 50 Jahren Bei uns heimisch geworden Und nimmt mit der Zunahme Des Obstbaus Ständig zu Und es ist nicht unwahrscheinlich Dass sich auch die Zwergtrappe Ja, vielleicht sogar das Steppenhuhn Auf die Dauer bei uns sesshaft machen Bei vielen Tieren Von denen man annehmen kann Dass sie zu der eingewanderten Tierwelt Deutschlands gehören Lässt sich der Nachweis nicht führen Dass sie einst zugereist sind Wenn aber ein Vogel Wie unsere Turmschwalbe Jetzt einer unserer Gemeinsten Stadtvögel Seine ganze Nächste Verwandtschaft Im Süden hat Außerdem Nach Färbung und Stimme Und sehr fremd anmutet So kann man ruhig annehmen Dass er aus dem Süden stammt Und erst bei uns einwanderte Als höhere Steinbauten Zuerst wahrscheinlich die Kirchen Und Burgen Ihm das boten Was er bei uns früher Nicht überall fand Die Klippen Wenn andererseits ein Vogel Wie der Gartenammer In Norddeutschland Verhältnismäßig selten ist Und nur an Landstraßen Auf bebautem Sandlande vorkommt Während er im Süden Häufiger und nicht so wählerisch In seinem Aufenthalte ist Oder wenn die hübsche Brandmaus Auf Sandboden und Urland Niemals bei uns vorkommt Sondern nur auf schwerem Bebauten Boden lebt So ist auch von diesen anzunehmen Dass es Einwanderer sind Wenn auch ihre Einwanderung Schon sehr lange zurückliegt Die Fledermäuse Die nur in Ortschaften Bei uns leben Wie die kleine Hufeisennase Die langohrige Die Mops Die rauhäutige Die Zwerg Die spätfliegende Und die gemeine Fledermaus Und die Spitzmäuse Die wie die Haus Und die Feldspitzmaus Nur in und bei Gebäuden In Gärten Und dicht bei den Ortschaften Liegenden Feldern Bei uns vorkommen Mauswiesel Und Steinmater Die immer in der Nähe Der Menschen leben Ein Vogel Dessen Stimme Wie die der Nachtigall Gar nicht in die deutsche Landschaft Hineinpasst Oder die Wie Haus- und Feldsperling Feldlärche Weiße und gelbe Bachstilze Elster Storch und Kiebitz Ohne die Nähe menschlicher Gebäude Oder von Ackerland und Wiese Nicht zu denken sind Können mit gutem Gewissen Als Einwanderer betrachtet werden Denen der Mensch Erst Vorarbeiten leisten musste Ehe sie sich hier heimisch machen konnten So haben wir zwei getrennte Tierwelten bei uns Eine ursprüngliche An urwüchsiges Land Und eine hinzugekommene An die jüngste Erdschicht Nämlich an die Kulturschicht Gebundene Der ursprüngliche Wald Die Heide Das Moor Das unbewohnte Gebirge Haben eine ganz andere Tierwelt Als die auf ihnen zerstreuten Menschlichen Siedlungen Mit ihren künstlichen Steppen Den Äckern Wiesen Und Weiden Ihren künstlichen Gebüschen Und Wäldchen Den Gärten Friedhöfen Und Anlagen Mit ihren künstlichen Felsklippen Den Häusern Ihren künstlichen Dolomiten Den Dörfern Ihren künstlichen Gebirgszügen Den Städten Jedes Stück Bauland Im Urland Ist ein abgesondertes Gebiet Dessen Tierwelt Größere Verschiedenheiten aufweist Als die von Ebene Und Bergland Wald Und Heide Erdkräfte schufen früher Allein an dem Aufbau der Tierwelt Dann half der Mensch dabei mit Der jüngsten geologischen Schicht Dem Quartier Zwang er eine noch jüngere auf Das Quinter Er schuf ihr ein eigenes Pflanzenbild Die Kultur und Advena Flora Und eine eigene Tierwelt Die Quinterfauna Zu der sowohl die weite Ferne Wie die Nähe beisteuern musste Er drückte der Natur seinen Stempel auf Schuf sie um Der echten Quinterfauna Seiner alten Gefolgschaft Schuf der Mensch von Tag zu Tag Bessere Lebensbedingungen Je mehr Häuser Je mehr Gärten Felder und Wiesen es gibt Umso besser geht es Maus und Ratte Spatz und Lerche Die übrige Tierwelt Stellte er aber fortwährend Vor eine neue Form des Kampfes Um das Dasein Jahrhundertelang behielt die Kulturschicht Deutschlands Im Großen und Ganzen die alte Form Da änderte der Mensch sie völlig Durch die Verkoppelung Die die Einzelbäume und Wäldchen Hecken und Feldbüsche beseitigte Nun hieß es für viele Tierarten Biegen oder Brechen Pass dich an oder stirb Und so wie bei uns Ist es auch in anderen Ländern Anderen Erdteilen Hinter dem Kulturmenschen her Zog von all das her Eine Gefolgschaft von Säugetieren Vögeln Kerbtieren und Schnecken Gar nicht zu gedenken Der Schmarotzer an Mensch und Vieh Und wo heute die neue Europäische Kultur Die alten Kulturformen umformt Oder ausbaut Da bringt sie Soweit es das Klima zulässt Der alten Gefolgschaft der Menschen Eine neue Führt den Spatz in Amerika ein Schleppt die Wanderratte Über alle Erdteile Die Kellerschnecke Durch alle Breiten Und international Wie er selber Wird auch die Gefolgschaft des Menschen Ende von Abschnitt 27 Abschnitt 28 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lenz Fahrende Sänger Lange war es still in den Gärten und Wäldern Schon im Juli stellte die Nachtigall ihren Gesang ein Der Buchfink ließ sein Geschmetter nicht mehr erschallen Mönch und Rotkehlchen verstummten Spötter und Amsel schwiegen Brutgeschäft und Kinderpflege ließen ihnen keine Zeit zum Singen Als der August in das Land kam wurde es noch stiller Der lästigste Schreier der Großstadt der Mauersegler der im Mai erst bei uns eingetroffen war verschwand mit seiner Flügenbrut Der Kuckuck strich stumm von Wald zu Wald Der Pirol erfüllte die Buchenkronen nicht mehr mit seinem Geflöte Selbst die immer lauten Meisen und der stets lärmende Heer ließen sich nicht vernehmen Ihnen allen war nicht wohl zumute Die einen die wie Nachtschwalbe Kuckuck wieder Hopf Spötter und Pirol und schon früh verlassen plagte das Reisefieber Die anderen litten unter der Mauser Missmutig unansehnlich und struppig schlüpften sie von Ast zu Ast und scheuten es in ihrer Unbeholfenheit durch lautes Wesen ihre Feinde auf sich aufmerksam zu machen Als aber die Mauser beendet als das neue Herbstgefieder bis auf das letzte Federchen fertig war da kam ihnen der Lebensmut zurück Sobald der Nordwestwind an den Südwest auf einen Tag die Herrschaft abtrat kehrte ihnen die verlorengegangene Lebensfreude wieder und aus allen Hecken allen Büschen Pfiff und zwitscherte Sang und Klanges Der Buchwink übte den alten Schlag Die Ammer suchte ihre verlorene Weise zusammen Die Amsel besann sich auf ihren vergessenen Sang und das Rotkehlchen sang wieder sein silbernes Liedchen Die Stare die lange verschwunden waren kehrten aus den Marschen zurück Pfiffen in der Frühe vor ihren Häusern und schlugen sich abends wieder zu Massenflügen zusammen die brausend in die Pappeln einfielen um nach lärmender Unterhaltung wie eine Wolke in den Rohrdickichten der Flüsse und Teiche ihre Schlafstatten aufzusuchen Auf dem Dachwirst krächste der Hausrotschwanz wieder Im Walde lärmte der Heer lockte die Meise und überall in Dorn und Dickicht zwitscherten die jungen Hähne der Braunellen und Grasmücken Aber von Tag zu Tag wird es jetzt stiller in Wald und Feld Garten und Busch Einer nach dem anderen aus der Sängerschar verlässt uns tritt entweder die Reise nach dem Süden an oder zieht weiter um seinen Artgenossen aus dem Norden und Osten Platz zu machen Anscheinend ziellos wandert alles von Feld zu Feld von Busch zu Busch von Wald zu Wald und unter all dem bunten lustigen Volk das heute bei uns sich noch herumtreibt ist kaum ein Stück das hier gebrütet hat oder das hier erbrütet wurde Die Wissenschaft von früher teilte die Vögel in Stand, Strich und Zugvögel ein Die heutige Vogelkunde hat diese Begrenzungen fallen lassen Sie weiß längst dass die Spatzen ausgenommen alle Standvögel streichen dass alle Strichvögel ziehen Sie teilt heute die Vögel in Sommervögel ein die wie Pirol, Kuckuck und Segler nur im Sommer bei uns leben in Wintervögel die wie die Nebelkrähe und Wacholderdrossel und der große Dompfab nur den Winter bei uns verbringen Dann unterscheidet sie noch Jahresvögel von denen man das ganze Jahr über Stücke bei uns trifft wie vom Grünfink und der Rabenkrähe ohne dass sie aber sagen kann ob im Winter oder Sommer dieselben Stücke bei uns bleiben und in bedingte Jahresvögel von denen wie von Schwarzdrossel und Buchwink ein Teil hier bleibt ein Teil vorzieht doch auch bei diesen ist es fraglich ob nicht die bei uns lebenden Stücke vorziehen und nordischen und östlichen Individuen derselben Art Platz machen als unbedingter Jahresvogel galt früher der Eichelherr denn diesen Vogel trifft man Sommer und Winter bei uns aber die meisten großen Flügen im Herbst bei uns auftretenden Heer sind viel vertrauter als die im Sommer bei uns lebenden und so kann man getrost annehmen dass es Stücke sind die aus Gegenden kommen wo noch keine so intensive Kultur herrscht wo ihnen also wenig oder gar nicht nachgestellt wird auch die Rabenkrähen Raubwürger Bussarde Ringeltauben Spechte Kernbeißer die sich im Herbst und Winter bei uns zeigen sind lange nicht so scheu wie ihre hier brütenden Erdgenossen wogegen die Winteramseln unserer Wälder bedeutend scheuer sind als unsere Einheimischen an die Nähe des Menschen gewöhnten Schwarzdrosseln so dass hier wieder eine Art des Beweises für ihre Herkunft aus der Ferne vorliegt und wenn was oft genug vorkommt im Herbst und Winter der den Menschen so ängstlich meidende Wanderfalke auf dem Kirchturme einer Großstadt seinen Stand nimmt um der Taubenjagd abzulegen so geht der Raus bestimmt hervor dass er aus einer einsamen skandinavischen Klippenecke aus einem fernen Walde im menschenarmen Russland herstammt aber viel von dem bunten Volk das Herbst und Winter uns bringen verrät schon durch seine Art Zugehörigkeit seine fremde Herkunft auf unseren Nord- und Ostseeinseln erscheinen zu tausenden und abertausenden nordische Strandläufer Regenpfeifer Möwen, Enten, Gänse und Taucher der islentische Zwergfalke sucht in unseren kahlen Feldern Beute der Seeadler des Nordostens besucht die See in Deutschlands und an allen größeren Flüssen entlang wandern kleine und große Trupps von Möwen auch in den Wäldern wird es wieder lauter wo eben noch lautlose Leblosigkeit war da piept und zwitschert lockt und klingt es in allen Ästen hunderte von Goldhähnchen beleben plötzlich die Kronen mit Flug und Gewisper ein lärmender Meisentrupp nach dem Andern zieht durch das Unterholz Scharen von Kernbeißern Bergfinken und Dumpfapfen erfüllen den Wald mit Klängen und Farben und auf Schritt und Tritt erschallt der scharfe Ruf der Buntspechte ist im Norden die Zirbenernte geraten haben die Bärensträuche die Erlen und Birken mangelhaft angesetzt dann drängt der Hunger allerlei Vögel nach dem Süden die sich seit Jahren bei uns nicht zeigten dann wimmeln unsere Flusswälder von Berghämpflingen und Erlenseisingen in den Buchenwaldungen erscheinen Hakengimpel und Nussherr und die prachtvollen Seidenschwänze messen sich an den roten Früchten der Eberesche und gibt es im Norden wenig Mäuse und Lämminge dann müssen auch deren Feinde südwärts die fein gezeichnete Schwerbeäule und der große weiße Schneekauz auch die nordischen Drosselarten zeigen sich um diese Zeit bei uns mit den auch bei uns lebenden Schwarz-Sing- und Misseldrosseln erscheinen in kleineren und größeren Trupps Ring-Wein- und Wacholdedrosseln und nicht mehr fallen sie wie einst mit unseren Singdrosseln einem der letzten Reste barbarischer Vogelmassenmörderei in Deutschland dem Donenstiege zum Opfer sondern dürfen frei bei uns schweifen bis im Süden in der italienischen Schweiz im Welsch-Tirol und in Italien der Mensch ihnen wieder mit Drosselherd und Schießgewehr nachstellt wir aber wollen uns freuen dass dieser Unfug bei uns aufgehört hat dass nicht mehr mit Sprenkel und Dore vermindert werden im deutschen Vaterlande die fahrenden Sänger Ende von Abschnitt 28 Abschnitt 29 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox.org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Die letzten Blumen Viel ist es ja nicht was jetzt noch blüht hier draußen vor dem Tore aber doch immer etwas Im Frühling die erste Blume am Grabenrand der golden Huflattich er ist uns so viel wert und die letzte Blume bei Winters Anfang des Spätsommers nachgelassenes Werk es ist uns auch so lieb Als alles noch bunt war da draußen und voll von Farben da hätten wir es übersehen Heute aber auf dem braunen Acker am fahlen Graben Bord im dürren Falllaub sehen unsere Augen dankbar danach hin wenn es auch Unkraut ist wenn es auch Schuttpflanzen sind die da noch blühen oder kümmerliche Spätlinge mager und dürftig oder einer Nutzpflanze blühte es lacht uns doch an alles was jetzt noch blüht und wir lächeln ihm freundlich zu in dieser Welt voll Tod und Schlaf wir gehen mit der Hunger Hake über das Land wir Armen und sind froh über die Reste die uns der Sommer ließ der reiche Mann wer fleißig ist wer sich bücken kann und Augen hat der kann heute noch einen bunten Strauß mitbringen nicht so ein helles frisches leuchtendes Bündel wie im Frühling kein so stolzes vielfarbiges prangendes Gebinde wie im Sommer aber doch einen Blumenstrauß wie er für des Jahres Greisentum passt auch von unserem eigenen Leben verlangen wir ja nicht mehr so viel Freuden wenn wir in den Winter hinein gewachsen sind eins ist so sonderbar bei den Gewächsen die unter der Sense des Frostes noch blühen es sind ja viele dabei die im ersten Frühling blühen und jetzt noch einmal vor dem Tode ihre letzte Kraft in bunten Blumen ausströmen im im Rasen leuchtet eine goldene Kettenblume und da noch eine und drüben die dritte und dort noch mehr zwanzig dreißig kleine goldene Sonnen zwischen den braunen Lindenblättern die der Wind dahin warf wenn die Maisonne lacht dann ist ihre Blüte Zeit wenn Apfelblüten Blätterschneegestöber in das junge Grasfeld und die Finken schlagen dann sitzen die kleinen Mädchen im Grase mit ernsten Gesichtern den Schoß gehäuft voll der goldenen Blumen mit den langen Röhren stielen aus denen weißer bitterer Saft tropft mit spitzen Fingern köpfen sie die Blumen schieben die Stielenden ineinander und machen sich wunderschöne Ketten und Ohrgehänge davon aber alles hat seine Zeit das kleine Mädel da das an der Hand seiner Mutter dahin marschiert sieht die Blumen nicht und denkt nicht daran davon Ketten zu machen das passt nicht in diese Jahres Zeit Kinder haben ein feines Gefühl für so etwas mag die Sonne auch noch so warm scheinen sie würden niemals im Winter Kreisel spielen erst wenn der Mensch erwachsen ist trägt er Märzfeilchen im Januar und lässt sich Kirschen von der Riviera kommen andere Blumen gibt es die blühen immer vom ersten Frühling bis zum Schneefall aber das ist meist gewöhnliches Volk das nicht weiß was sich schickt da sind rote und weiße taub nässeln stink storch schnabel und reiher schnabel vogel miere und kreuz kraut hirten tischel und acker distel und irgend solch gemeines hab ich kraut oder ein gewöhnlicher milch lattich mit dem gänse blümchen hat es aber eine andere bewandtnis im frühling findet man es blühend es blüht den ganzen Sommer und den Herbst über und eben dass im winter die sonne den schnee fort taut dann ist es wieder da es hat so viel freude an der sonne und so viel dankbarkeit für sie das kleine bescheidene ding und darum blüht es die anderen aber blühen weil es ihnen so gut geht auf ihrem Schutt und Dünger andere aber wieder blühen weil sie den Sommer nicht dazu kamen da stand das Grünfutter zu dicht und die Kartoffeln bollwerkten zu sehr jetzt da sie fort sind holen sie nach was sie versäumen mussten und darum ist die Brache so voll von blauen Kornblumen und und verfahrene Acker so bunt von rotem Mohn wieder andere hätten blühen können wenn nicht die Sense sie geduckt hätte die schlug ihnen die Knospen ab der weißen Schafgarbe dem goldenen Hahnenfuß und der saftigen Dotterblume lange siechten sie und kränkelten aber sie hielten es durch und brachten es doch zu einer Blüte in letzter Stunde So aber wie der Böse Hederig so blühen sie nicht Wie ist man dem zu Leibe gegangen Bündelweise wurde er ausgerauft zertreten und zertrampelt Aber immer kam er wieder Und wo im Sommer nichts mehr von ihm übrig zu sehen war Da färbt er jetzt wieder alles goldgelb Der vergeht nicht Er gehört ja auch zum Unkraut Böse kann man ihm aber nicht sein Er bringt doch Leben in die toten Farben des Feldes und Sonne in die frostigen Töne und ohne ihn wäre es zu traurig jetzt auf den Äckern Unkraut Unkraut ist fast alles was man jetzt pflückt oder dürftiges ärmliches Zeug Je später es wird in der Zeit umso bescheidener wird der Mensch und so freut er sich der blühenden Unkräuter sind es doch die letzten Blumen Ende von Abschnitt 29 Abschnitt 30 aus Da draußen vor dem Tore Dies ist eine LibriVox Aufnahme Alle LibriVox Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriVox .org Da draußen vor dem Tore von Hermann Lönz Er der Herrlichste von allen Was war das eben da über dem Bache das bunte Ding das mit schrillem Pfiff dahin stob War es ein Vogel oder ein Falter Und wenn es ein Vogel war Aus welchem Lande kam er Der mit Himmelblau und Maibaum Grün und Silberweiß und Rot hier mitten in der Schneelandschaft Farben aus einer Welt hineintrug die Hunderttausende von Jahren hinter uns liegt Farben wie sie die Vögel Indiens und Südamerikas vorweisen Farben die nur in Palmen zu denken sind Es Es war kein Kolibri Es war ein guter alter Deutscher unser schönster Vogel der Eisvogel der nur deswegen wenig bekannt ist weil dieses Prachtkerlchen in der warmen Jahreszeit ein recht verborgenes Leben an den stillen Ufern buschreicher Flüsse und Bäche führt und erst im Winter sich überall herumtreibt wo es ein winziges Fischchen einen Wurm einen Wasserkäfer oder eine Larve zu erbeuten gibt und so kann man ihn wenn man die Augen offen hält besonders an schnellen Gräben öfter antreffen dort sitzt er stumm nur ab und zu den Kopf drehend auf einer über das Wasser hängenden Dornranke einem Zweig oder einem Pfahl und lauert bis seine scharfen Augen irgendeine kleine Beute im Wasser erspähen mit einem jähen Ruck plumpst er dann in das Wasser kommt in einem Sprühregen wieder zum Vorschein schüttelt die Wasserperlen von seinem bunten Gefieder wirft den Kopf in den Nacken schleudert mit kurzem Ruck seine Beute ein Stückchen in die Luft fängt sie mit dem so langen spitzen Schnäbelchen so auf dass der Kopf des Fisches oder der Larve nach unten liegt und würgt sie hinab Um die jetzige Zeit ist er oft so vertraut dass man sich ihm bis auf zehn Schritt nähern und sein wundervolles Federkleid bewundern kann den rostroten Bauch die silberweiße Kehle den lasurblauen Rücken die grünblauen Flügel den dunklen Backstreif und die mänigroten Füßchen obgleich der Kerl kaum Spatzengröße hat ist er durch seine leuchtenden Farben seine ulkige Gestalt an der der lange Schnabel und das winzige Schwänzchen besonders auffallen eine so seltsame Erscheinung dass er von jedem Menschen beachtet werden muss der ihn zufällig erblickt in unserer einheimischen Vogelwelt ist der Eisvogel eine eigenartige Erscheinung der hier keine nahen Verwandten hat seine ganze Verwandtschaft befindet sich in den heißen Ländern und bringt es dort zu recht ansehnlicher Größe seine nächsten Verwandten in Europa sind die herrliche Blauracke und der prächtige Bienenwolf Südeuropas der sich ab und zu nach Deutschland verfliegt an an fischreichen Flüssen und Bächen mit steilen buschigen Ufern spielt sich von Frühling bis zum Herbst das Familienleben des Eisvogels ab an einer abschüssigen unzugänglichen Stelle des lehmigen Flussufers pickt sich das Pärchen das sich im Gefieder kaum voneinander unterscheidet eine zwei und einen halben bis drei Fuß lange zwei Zoll im Lichten haltende Höhle mit kesselartig erweitertem Ende in die Erde wo das Weibchen auf einer Unterlage von Wasserjungfernflügeln seine fünf bis sieben auffallend großen kugelrunden spiegelblanken weißen Eier legt deren Schale so durchsichtig ist dass man den Dutter erblicken kann die jungen Eisvögel sind schnurrige Wesen von ihrer späteren Schönheit ist zuerst wenig zu sehen sie sind ganz nackt haben mächtige Köpfe und der Unterschnabel ist nur halb so lang wie der Oberschnabel da es sehr lange dauert bis die Spulen platzen so sehen die halberwachsenen Eisvögel fast wie kleine Zaunigel aus mit den langen weißen spitzen Posen dazu riechen sie noch stark nach bisam auch halten die kleinen Kerle wenig auf Reinlichkeit sie beschmeißen die Wände der Nesthöhle derartig dass derjenige der einmal versucht hat junge Eisvögel auszunehmen es niemals wiederholt wenn die jungen Flücke sind dann prangen sie in einem so herrlichen Federkleide wie die alten um diese Zeit gelingt es auch wohl einmal an einer stillen Bachbucht eine Eisvogel Familie zu beobachten wer es einmal erlebt hat der vergisst das niemals denn wenn sechs oder acht dieser farbenprächtigen Kerlchen durcheinander flirren so ist das ein leuchten funkeln blitzen schimmern und glänzen ein kunderbuntes gewirr von rot weiß blau und grün zwischen den büschen und über dem wasser eine jähe folge scharfer und schriller töne ein fortwährendes plumpsen und spritzen des wassers dass man unwillkürlich die einheimische pflanzenwelt vergisst und erstaunt ist keine palmen und lianen um sich zu sehen noch reizender ist es zuzusehen wenn der männliche eisvogel seiner kleinen frau den hof macht was man im vor frühling manchmal beobachten kann das weibchen sitzt dann im vollen sonnenschein auf einem hervorragenden ast pfahl oder stein und wippt geschmeichelt mit dem stummelschwänzchen und das männchen umflattert es mit gellendem geschrei in scharfen zickzack schwenkungen seines hochzeits rückchens wunderpracht zur schönsten geltung bringend so reizend unser eisvogel und gering der schaden ist den er bei seiner winzigkeit und seiner seltenheit anrichten kann so gibt es doch menschen die ihn auszurotten bestrebt sind denn sie sagen er schade der fischerei wohl fängt der eisvogel gelegentlich fischbrut und darunter ist auch manchmal eine junge esche oder forelle sein schaden kommt aber bei seiner kleinheit kaum in betracht zumal jedes eisvogel pärchen ein sehr großes jagdgebiet hat dass es gegen die übergriffe anderer ihrer art eifersüchtig verteidigt darum ist es eine rohheit und eine ruchlosigkeit diesen allerliebsten kleinen fischer zu fangen und zu erlegen der eisvogel siedelt sich wie die lustige und harmlose wasseramsel nur dort an wo es eine unmenge von gewürm und larven aller art zudem noch so viel wenig wertvolle fische wie schmerlen ellritzen und kruppen gibt dass es ohne jeden belang ist wenn er sich auch manchmal eine winzige esche oder forelle zu gemüte zieht jedenfalls schadet eine große esche oder forelle der eigenen brut mehr als zwanzig eisvogelpärchen darum wer ihn hat in seinem reiche sei er jäger oder fischer der freue sich an ihm und schone ihn stelle ihm nicht nach mit schrot tellereisen und leimrute denn er stellt sich damit ein böses dummheits und rohheits zeugnis aus unsere kultur sorgt sowieso mit ihrer sucht nach ufer gerad legung und buschausrodung allzu sehr dafür dass diesem vögelchen unserer heimischen vogelwelt die daseins bedingungen arg beschnitten werden ihm dem herrlichsten von allen da draußen vor dem tore von hermann löhns das so so wir haben Vielen Dank.